Ihr wollt, dass wir von Übermensch Audiobooks mehr Hörbücher zu diesem Thema hochladen? Dann lasst es uns mit einem Daumen hoch wissen. Oder interessiert ihr euch vielleicht für ein anderes Thema? Schreibt uns einen Kommentar. Jeden Samstag um 15 Uhr laden wir ein neues Hörbuch hoch. Also abonniert unseren Kanal, um immer up to date zu bleiben. Jetzt aber erst einmal viel Spaß mit dem neuen Hörbuch. Erster Akt Anmuthige Gegend Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind Lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitre Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt Gibt es bei LibriVox.org. Faust Der Tragödie zweiter Theil von Johann Wolfgang von Goethe Erster Akt Anmuthige Gegend Anmuthige Gegend Faust auf blumigen Rasen gebettet, ermüdet, unruhig, schlafsuchend. Dämmerung Geisterkreis Schwebend, bewegt Anmuthige kleine Gestalten Ariel Gesang von Äolzhafen begleitet Wenn der Blüten Frühlingsregen über alle schwebend sinkt, wenn der Felder grüner Segen allen Erdgebornen blinkt, kleiner Elfen, Geistergröße, eilet, wo sie helfen kann. Ob er heilig, ob er böse, jammert sie, der Unglücksmann. Die ihr dies hauptumschwebt im luftgen Kreise, erzeigt euch hier nach edler Elfenweise. Besänftige des Herzens grimmen Strauß, entfernt des Vorwurfs glühend bittre Pfeile, sein Innres reinigt von erlebtem Graus. Vier sind die Pausen nächtiger Weile, nun ohne Säumen füllt sie freundlich aus. Erst sinkt sein Haupt aufs kühle Polster nieder, dann badet ihn im Tau aus Lethes Flut. Gelenk sind bald die krampferstachten Glieder, wenn er gestärkt dem Tag entgegenruht. Vollbringt der Elfen schönste Pflicht, gebt ihn zurück dem heiligen Licht. Chor einzeln, zu zweien und vielen, abwechselnd und gesammelt. Wenn sie schlau die Lüfte füllen, um den grünumschränkten Plan, süße Düfte, Nebelhüllen, Senkt die Dämmerung heran, lispelt leise süßen Frieden, wiegt das Herz in Kindesruh, Und den Augen dieses Müden schließt des Tages Pforte zu. Nacht ist schon hereingesunken, schließt sich heilig Stern an Stern. Große Lichter, kleine Funken, glitzern nah' und glänzend fern. Glitzern hier, im See sich spiegelnd, glänzend roben, klarer Nacht. Tiefsten Ruhens Glück besiegelnd, herrscht des Mondes volle Pracht. Schon verloschen sind die Stunden, hingeschwunden, Schmerz und Glück. Fühl es vor, du wirst gesunden, traue neuem Tagesblick. Täler grünen, hügelt Schwellen, Buschen, sich zu Schattenruh, Und in schwanken Silberwellen wogt die Saat der Ernte zu. Wunsch um Wünsche zu erlangen, schaue nach dem Glanze dort. Leise bist du nur umfangen, Schlaf ist Schale, wirf sie fort. Säume nicht, dich zu erdreisten, wenn die Menge zaudernd schweift. Alles kann der Edle leisten, der versteht und rasch ergreift. Ungeheures Getöse verkündet das Herannahen der Sonne. Ariel. Horchet, horcht, dem Sturm der Horen, Tönend, wird für Geistesohren schon der neue Tag geboren. Felsentore knarren rasselnd, Phöbusräder rollen prasselnd. Welch Getöse bringt das Licht? Es traumatet, es posaunet, Auge blinst und Ohr erstaunet. Unerhörtes hört sich nicht. Schlüpfet zu den Blumenkronen, Tiefer, tiefer, still zu wohnen. In die Felsen unters Laub, Trifft es euch, so seid ihr taub. Faust Des Lebens Pulse schlagen frisch lebendig, Ätherische Dämmerung milde zu begrüßen. Du, Erde, warst auch diese Nacht beständig Und atmest neu erquickt zu meinen Füßen, Beginnest schon mit Luft, mich zu umgeben. Du regst und rührst ein kräftiges Beschließen, Zum höchsten Dasein immerfort zu streben. In Dämmerschein liegt schon die Welt erschlossen, Der Wald ertönt von tausendstimmigem Leben. Tal aus, tal ein Ist Nebelstreif ergossen, Doch sinkt sich Himmelsklarheit In die Tiefen. Und Zweig und Äste, frisch erquickt, Entsprossen Dem duftgen Abgrund, Wo versenkt sie schliefen. Auch Farb an Farbe Klärt sich los vom Grunde, Wo Blum und Blatt von Zitterperle triefen. Ein Paradies wird um mich her die Runde. Hinaufgeschaut, der Berge Gipfelriesen, Verkünden schon die feierlichste Stunde. Sie dürfen früh Des ewigen Lichts genießen, Das später sich zu uns herniederwendet. Jetzt zu der Alpe, grün gesenkten Wiesen, Wird neuer Glanz und Deutlichkeit gespendet. Und stufenweise herab Ist es gelungen. Sie tritt hervor, Und leider, schon geblendet, Kehr ich mich weg, Vom Augenschmerz durchdrungen. So ist es also, Wenn ein sehnend Hoffen Dem höchsten Wunsch sich traulich zugerungen, Erfüllungspforten Findet Flügel offen. Nun aber bricht Aus jenen ewigen Gründen Ein Flammenübermaß, Wir stehn betroffen, Des Lebens Fackel Wollten wir entzünden. Ein Feuermeer Umschlingt uns, Welch ein Feuer! Ist's lieb? Ist's haß? Die glühend Uns umwinden, Mit Schmerz und Freuden, Wechselnd ungeheuer, So daß wir wieder Nach der Erde blicken, Zu bergen uns, In jugendlichstem Schleier. So bleibe denn die Sonne Mir im Rücken, Der Wassersturz, Das Felsenriff durchbrausend, Ich schau ihn an, Mit wachsendem Entzücken. Von Sturz zu Sturzen, Wälzt er jetzt in tausend, Dann aber tausend Strömen sich ergießend, Hoch in die Lüfte, Schaumann, Schäume sausend. Allein, wie herrlich, Diesem Sturm entsprießend, Wölbt sich des bunten Bogens Wechseldauer. Bald rein gezeichnet, Bald in Luft zerfließend, Umher verbreitend, Duftig kühle Schauer. Der spiegelt ab, Das menschliche Bestreben, Ihm sinne nach, Und du begreifst genauer, Am farbgen Abglanz Haben wir das Leben. Ende von Erster Akt, Anmutige Gegend Faust, der Tragödie zweiter Teil von Johann Wolfgang von Goethe Erster Akt, Kaiserliche Pfalz Saal des Thrones, Staatsrat, in Erwartung des Kaisers, Trompeten, Hofgesinde aller Art, Prächtig gekleidet, Tritt ein, Der Kaiser gelangt auf den Thron, Zu seiner Rechten der Astrolog. Kaiser, ich grüße die getreuen, Lieben, Versammelt aus der Näh und Weite, Den Weisen seh ich mir zur Seite, Allein, wo ist der Nah geblieben? Junker, gleich hinter deiner Mantelschleppe, Stürzt er zusammen auf der Treppe, Man trug hinweg das Fettgewicht, Tod oder trunken weiß man nicht. Zweiter Junker, sogleich mit wunderbarer Schnelle, Drängt sich ein anderer an die Stelle, Gar köstlich ist er aufgeputzt, Doch fratzenhaft das jeder stutzt, Die Wache hält ihm an der Schwelle, Kreuzweiß die Hellebarden vor. Da ist er doch, der kühne Thor, Mephistopheles am Throne knieend, Was ist verwünscht und stets willkommen, Was ist ersehnt und stets verjagt, Was immerfort in Schutz genommen, Was hart gescholten und verklagt, Wen darfst du nicht herbei berufen, Wen höret jeder gern genannt, Was naht sich deines Thrones Stufen, Was hat sich selbst hinweg gebannt? Kaiser, für diesmal spare deine Worte, Hier sind die Rätsel nicht am Orte, Das ist die Sache dieser Herrn, Da löse du, das hört ich gern. Mein alter Narr ging, fürcht ich, weit ins Weite, Nimm seinen Platz und komm an meine Seite. Mephistopheles steigt hinauf und stellt sich zur Linken, Gemurmel der Menge, Ein neuer Narr zu neuer Pein, Wo kommt er her, wie kam er ein? Der Alte fiel, der hat vertan, Es war ein Fass, Nun ist's ein Spahn, Kaiser. Und also, ihr getreuen Lieben, Willkommen aus der Näh und Ferne, Ihr sammelt euch mit günstigem Sterne, Da droben ist uns Glück und Heil geschrieben, Doch sagt, warum in diesen Tagen, Wo wir der Sorgen uns entschlagen, Schönbärte, mummenschänzlich tragen, Und heitres nur genießen wollten, Warum wir uns rathschlagend quälen sollten, Doch weil ihr meint, Es ging nicht anders an, Geschehen ist's, So sei's getan, Kanzler. Die höchste Tugend, wie ein Heiligenschein, Umgibt des Kaisers Haupt, Nur er allein, Vermag sie gültig auszuüben. Gerechtigkeit, was alle Menschen lieben, Was alle fordern, wünschen, Schwer entbehren, es liegt an ihm, Dem Volk es zu gewähren. Doch ach, was hilft dem Menschengeist Verstand, Dem Herzen Güte, Willigkeit der Hand, Wenn's fieberhaft durchaus im Staate wütet, Und übel sich in Übeln überbrütet? Wer schaut hinab von diesem hohen Raum In's weite Reich, Ihm scheint's ein schwerer Traum, Wo Mißgestalt in Mißgestalten schaltet, Das Ungesetz gesetzlich überwaltet, Und eine Welt des Irrtums sich entfaltet. Der raubt sich Herden, Der ein Weib, Kelch, Kreuz und Leuchter vom Altare, Berühmt sich dessen, Manche Jahre, Mit heiler Haut, Mit unverletztem Leib. Jetzt drängen Kläger sich zur Halle, Der Richter prunkt auf hohem Fühl, Indessen wogt in grimmigem Schwalle Des Aufruhrs wachsendes Gewühl. Der darf auf Schand und Frevel pochen, Der auf Mitschuldigste sich stützt, Und schuldig hörst du ausgesprochen, Wo Unschuld nur sich selber schützt. So will sich alle Welt zerstückeln, Vernichtigen, was sich gebührt. Wie soll sich da der Sinn entwickeln, Der einzig uns zum Rechten führt? Zuletzt ein wohlgesinnter Mann Neigt sich dem Schmeichler, dem Bestecher. Ein Richter, der nicht strafen kann, Gesellt sich endlich zum Verbrecher. Ich malte schwarz, doch Dichtern flor, Zög ich dem Bilde lieber vor. Entschlüsse sind nicht zu vermeiden, Wenn alle schädigen, alle leiden, Geht selbst die Majestät zu Raub. Heermeister, wie tobt's in diesen wilden Tagen, Ein jeder schlägt und wird erschlagen, Und fürs Kommando bleibt man taub. Der Bürger hinter seinen Mauern, Der Ritter auf dem Felsennest, Verschwuren sich, uns auszudauern, Und halten ihre Kräfte fest. Der Mietsoldat wird ungeduldig, Mit Ungestüm verlangt er seinen Lohn, Und wären wir ihm nichts mehr schuldig, Er liefe ganz und gar davon. Verbiete wer, was alle wollten, Der hat ins Wespennest gestört. Das Reich, das sie beschützen sollten, Es liegt geplündert und verheert. Man lässt ihr toben, wütend hausen, Schon ist die halbe Welt vertan. Es sind noch Könige da draußen, Doch keiner denkt, Es ging ihn irgend an. Schatzmeister, wer wird auf Bundsgenossen pochen, Subsidien, die man uns versprochen, Wie Röhrenwasser bleiben aus. Auch, Herr, in deinen weiten Staaten, An wen ist der Besitz geraten, Wohin man kommt, Da hält ein neuer Haus, Und unabhängig will er leben. Zusehen muss man, wie er's treibt, Wir haben so viel Rechte hingegeben, Dass uns auf nichts Ein Recht mehr übrig bleibt. Auch auf Parteien, wie sie heißen, Ist heut zu Tage kein Verlaß. Sie mögen schelten oder preisen, Gleichgültig wurden lieb und haß. Wer jetzt will seinem Nachbar helfen, Ein jeder hat für sich zu tun. Die Goldesforten sind verrammelt, Ein jeder kratzt und schacht und sammelt, Und unsere Kassen bleiben leer. Marschalk, welch Unheil Muss auch ich erfahren, Wir wollen alle Tage sparen Und brauchen alle Tage mehr, Und täglich wächst mir neue Pein. Den Köchen tut kein Mangel wehe, Wildschweine, Hirsche, Hasen, Rehe, Welch, Hühner, Hühner, Gänz und Enten, Die Deputate, sichre Renten, Sie gehen noch so ziemlich ein, Jedoch am Ende Fehlt's an Wein. Wenn sonst im Keller Faß an Faß sich Häufte, Der besten Berg und Jahresläufte, So schlürft Unendliches Gesäufte Der Edeln Herrn Den Letzten Tropfen aus. Der Staatsrat muss sein Lager auch verzapfen, Man greift zu Humpen, Greift zu Napfen, Und unterm Tische liegt der Schmaus. Nun soll ich zahlen, Alle lohnen, Der Jude wird mich nicht verschonen, Der schafft Antizipationen, Die speisen Jahr um Jahr voraus, Die Schweine kommen nicht zu Fette, Verfändet ist der Fühl im Bette, Und auf den Tisch kommt vorgegessen Brot. Kaiser, nach einigem Nachdenken zu Mephistopheles, Sag, weißt du nah, Nicht auch noch eine Not? Mephistopheles, Ich keineswegs, Den Glanz umherzuschauen, Dich und die Deinen, Mangelte Vertrauen, Wo Majestät unweigerlich gebeut, Bereite Macht feindseliges zerstreut, Wo guter Wille kräftig durch Verstand Und Tätigkeit vielfältige zur Hand? Was könnte da zum Unheil sich vereinen, Zur Finsternis, wo solche Sterne scheinen? Das ist ein Schalk, Der's wohl versteht, Er lügt sich ein, Solang es geht, Ich weiß schon, Was dahinter steckt, Und was denn weiter? Ein Projekt. Mephistopheles, Wo fehlt's nicht irgendwo Auf dieser Welt, Dem Dies, Dem Das, Hier aber fehlt das Geld, Vom Estrich zwar Ist es nicht aufzuraffen, Doch Weisheit weiß das tiefste Heer zu schaffen, In Bergesadern, Mauergründen Ist Gold gemünzt Und ungemünzt zu finden, Und fragt ihr mich, Wer es zu Tage schafft, Begabten Manns Natur und Geisteskraft? Kanzler Natur und Geist, So spricht man nicht zu Christen, Deshalb verbrennt man Atheisten, Weil solche Reden höchst gefährlich sind, Natur ist Sünde, Geist ist Teufel, Sie hegen zwischen sich den Zweifel, Ihr missgestaltet, Zwitterkind. Uns nicht so, Kaisers alten Landen sind zwei Geschlechter nur entstanden, Sie stützen würdig seinen Thron, Die Heiligen sind es und die Ritter, Sie stehen jedem Ungewitter, Und nehmen Kirch und Staat zum Lohn. Dem Pöbelsinn, verwörner Geister, Entwickelt sich ein Widerstand, Die Ketzer sind's, Die Hexenmeister, Und sie verderben Stadt und Land, Die willst du nun mit frechen Scherzen In diese hohen Kreise schwärzen, Ihr hegt euch an verderbtem Herzen, Dem Narren sind sie nah verwandt. Mephistopheles Daran erkenn ich den gelehrten Herrn, Was ihr nicht tastet, Steht euch meilenfern, Was ihr nicht faßt, Das fehlt euch ganz und gar, Was ihr nicht rechnet, Glaubt ihr, Sei nicht wahr, Was ihr nicht wägt, Hat für euch kein Gewicht, Was ihr nicht münzt, Das meint ihr, Gelte nicht. Kaiser, Dadurch sind unsre Mängel nicht erledigt, Was willst du jetzt mit deiner Fastenpredigt? Ich habe satt, Das ewige Wie und wenn, Es fehlt an Geld, Nun gut, So schaff es denn. Mephistopheles Mephistopheles Ich schaffe, Was ihr wollt, Und schaffe mehr, Zwar ist es leicht, Doch ist das Leichte schwer, Es liegt schon da, Doch um es zu erlangen, Das ist die Kunst, Wer weiß es anzufangen, Bedenkt doch nur, In jenen Schreckensläuften, Wo Menschenfluten Land und Volk erseuften, Wie der und der, So sehr es ihn erschreckte, Sein Liebstes da und dort, Wohin, Versteckte. So war es von je in mächtiger Römerzeit, Und sofort an bis gestern, Ja, bis heut, Das alles liegt im Boden still begraben, Der Boden ist des Kaisers, Der soll's haben, Schatzmeister. Für einen Narren spricht er gar nicht schlecht, Das ist für wahr, Des alten Kaisers recht, Kanzler. Der Satan legt euch goldgewirkte Schlingen, Es geht nicht zu mit frommen, Rechten Dingen, Marschalk. Schafft er uns nur zu Hof Willkommne Gaben, Ich wollte gern ein bisschen Unrecht haben, Heermeister. Der Narr ist klug, Verspricht, Was jedem frommt, Fragt der Soldat doch nicht, Woher es kommt. Mephistopheles, Und glaubt ihr euch vielleicht, Durch mich betrogen, Hier steht ein Mann, Da, Fragt den Astrologen, In Kreis um Kreise, Kennt er Stund und Haus? So sage denn, Wie sieht's am Himmel aus? Gemurmel, Zwei Schelme sind's, Verstehn sich schon, Narr und phantast, So nah dem Thron, Ein mattgesungen, Altgedicht, Der Tor bläst ein, Der Weise spricht, Astrolog, Spricht, Mephistopheles bläst ein, Die Sonne selbst, Sie ist ein lautres Gold, Merkur, Der Bote, Dient um Gunst und Sold, Frau Venus hat's euch allen angetan, So früh als spart, Blickt sie euch lieblich an, Die Keucheluna launet grillenhaft, Mach's, Trifft er nicht, So dreut euch seine Kraft, Und Jupiter bleibt doch der schönste Schein, Saturn ist groß, Dem Auge fern und klein, Ihn als Metall verehren wir nicht sehr, An Wert gering, Doch im Gewichte schwer, Ja, wenn zu Sol sich Luna fein gesellt, Zum Silbergold, Dann ist es heitre Welt, Das übrige ist alles zu erlangen, Paläste, Gärten, Brüstelein, Rote Wangen, Das alles schafft der hochgelahte Mann, Der das vermag, Was unser keiner kann. Kaiser, Ich höre doppelt, Was er spricht, Und dennoch überzeugt's mich nicht, Gemurmel, Was soll uns das, Gedroschner Spaß, Kalenderei, Tschümisterei, Das hört ich oft, Und falsch gehofft, Und kommt es auch, So ist's ein Gauch, Mephistopheles. Da stehen sie umher und staunen, Vertrauen nicht dem hohen Fund, Der eine faselt von Alraunen, Der andere von dem schwarzen Hund. Was soll es, Daß der eine witzelt, Ein anderer Zauberei verklagt, Wenn ihm doch auch einmal die Sohle kitzelt, Wenn ihm der sichre Schritt versagt. Ihr alle fühlt geheimes Wirken der ewig waltenden Natur, Und aus den untersten Bezirken Schmiegt sich herauf lebend'ge Spur. Wenn es in allen Gliedern zwagt, Wenn es unheimlich wird am Platz, Nur gleich entschlossen, Grabt und hackt, Da liegt der Spielmann, Liegt der Schatz, Gemurmel, Mir liegt's im Fuß wie Bleigewicht, Mir krampft's im Arme, Das ist Gicht, Mir krabbelt's an der großen Zeh, Mir tut der ganze Rücken weh, Nach solchen Zeichen wäre hier Das allerreichste Schatzrevier. Kaiser, Nur eilig, Du entschlüpfst nicht wieder, Erprobe deine Lügenschäume Und zeig uns gleich die edeln Räume. Ich lege Schwert und Zepter nieder Und will mit eignen hohen Händen, Wenn du nicht lügst, Das Werk vollenden, Dich, wenn du lügst, Zur Hölle senden. Mephistopheles Den Weg dahin Wirst allenfalls zu finden, Doch kann ich nicht genug verkünden, Was überall Besitzlos harrend liegt. Der Bauer, Der die Furche pflügt, Hebt einen Goldtopf Mit der Scholle, Salpeter hofft er von der Leimenwand Und findet golden, goldne Rolle, Erschrägt erfreut, In kümmerlicher Hand. Was für Gewölbe sind zu sprengen, In welchen Klüften, welchen Gängen Muss sich der Schatzbewusste drängen, Zur Nachbarschaft der Unterwelt. In weiten, In weiten, Alphawaten, Kellern, Von goldnen Humpen, Schüsseln, Tellern, Sieht er sich reihen aufgestellt, Pokale stehen aus Rubinen, Und will er deren sich bedienen, Daneben liegt ein Uraltes Nass. Doch werdet ihr Dem kundigen Glauben, Verfault ist längst Das Holz der Dauben, Der Weinstein Schuf dem Wein ein Fass. Essenzen Solcher edeln Weine, Gold und Juwelen Nicht alleine Umhüllen sich mit Nacht und Graus, Der Weise forscht hier Unverdrossen, Am Tag erkennen, Das sind Possen, Im Finstern sind Mysterien Zu Haus. Kaiser, Die lass ich dir, Was will das düstere Frommen? Hat etwas Wert, Es muss zu Tage kommen, Wer kennt den Schelm Groß und eine Herde Goldner Kälber, Sie reißen sich vom Boden los, Dann ohne Zaudern, Mit Entzücken, Kannst du dich selbst, Wirst die Geliebte schmücken, Ein leuchtend Farb Und Glanzgestein erhöht, Die Schönheit wie die Majestät. Kaiser, Nur gleich, Nur gleich, Wie lange soll es wären? Astrolog wie oben, Herr, Mäßige sollt Dringendes Begehren, Lass erst vorbei, Das bunte Freudenspiel, Zerstreutes Wesen Führt uns nicht zum Ziel, Erst müssen wir In Fassung uns versühnen, Das untre durch das obere Verdienen. Wer Gutes will, Der sei erst gut, Wer Freude will, Besänftige sein Blut. Wer Wein verlangt, Der kältere, reife Trauben, Wer Wunder hofft, Der stärke seinen Glauben. Kaiser, So sei die Zeit In Fröhlichkeit vertan, Und ganz erwünscht Kommt Aschermittwoch an, Indessen feiern wir Auf jeden Fall Nur lustiger, Das wilde Karneval. Trompeten, Exeunt, Mephistopheles, Wie sich Verdienst Und Glück verketten, Das fällt den Thoren Niemals ein, Wenn sie den Stein Der Weisen hätten, Der Weise Mangelte dem Stein. Ende von Erster Akt Kaiserliche Pfalz Faust Der Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang Von Goethe Erster Akt Weitläufiger Saal Mit Nebengemächern Verziert und aufgeputzt Zur Mummenschanze Teil 1 Erster Akt Weitläufiger Saal Mit Nebengemächern Verziert und aufgeputzt Zur Mummenschanze Theil 1 Herold Denkt nicht, Ihr seid in deutschen Grenzen Von Teufels Narren Und Totentänzen, Ein heiteres Fest Erwartet euch Der Herr Auf seinen Römer Zügen Hat sich Zu Nutz Euch Zum Vergnügen Die hohen Alpen Überstiegen Gewonnen Sich Ein heiteres Reich Der Kaiser Er An heiligen Sohlen Erbat Sich erst Das Recht Zur Macht Und als er ging Die Krone Sich zu holen Hat er uns auch Die Kappe Mitgebracht Nun sind Wir alle Neugeboren Ein jeder Weltgewandte Mann Zieht sie Behaglich Über Kopf Und Ohren Sie ähnelt Ihn Verrückten Thoren Er ist Darunter Weise Wie er kann Ich sehe Schon Wie sie Sich Haaren Sich Schwankend Sondern Traulich Paaren Zudringlich Schließt Sich Chor An Chor Herein Hinaus Nur Unverdrossen Es bleibt Doch endlich Nach Wie vor Mit ihren Hunderttausend Bossen Die Welt Ein Einzger Großer Tor Gärtnerinnen Gesang Begleitet Von Mandolinen Euren Beifall Zu Gewinnen Schmückten Wir Uns Diese Nacht Junge Florentinerinnen Folgten Deutschen Hofes Pracht Tragen Wir In Braunen Locken Mancher Heitern Blumezieher Seidenfäden Seidenflocken Spielen Ihre Rolle Hier Denn Wir Halten Es Verdienstlich Lobenswürdig Ganz und Gar Unsre Blumen Glänzend Künstlich Blühen Fort Das Ganze Jahr Allerlei Gefärbten Schnitzeln Wart Symmetrisch Recht Gethan Mögt Ihr Stück Für Stück Bewitzeln Doch Das Ganze Zieht Euch An Niedlich Sind Wir Anzuschauen Gärtnerinnen Und Galant Denn Das Naturell Der Frauen Ist So Nah Mit Kunst Verwandt Herold Lasst Die Reichen Körbe Sehen Die Ihr Auf Den Häupten Traget Die Sich Bunt Am Arme Blähen Jeder Wähle Was Behaget Eilig Dass In Laub Und Gängen Sich Ein Garten Offenbare Würdig Sind Sie Zu Umdrängen Krämerinnen Wie Die Ware Gärtnerinnen Falschet Nun Am Heitern Orte Doch Kein Markten Finde Stadt Und Mit Sinnig Kurzem Worte Wisse Jeder Was Er Hat Oliven Zweig Mit Früchten Keinen Blumenflor Beneid Ich Allen Widerstreit Vermeid Ich Mir Ist's Gegen Die Natur Bin Ich Doch Das Mark Der Lande Und Zum Sichern Unterfande Friedenszeichen Jeder Flur Heute Hoff Ich Soll Mirs Glücken Würdig Schönes Haupt Zu Schmücken Ehrenkranz Golden Zeres Gaben Euch Zu Putzen Werden Holt Und Lieblich Stehn Das Erwünschteste Dem Nutzen Sei Als Zierde Schön Fantasiekranz Bunte Blumen Malven Ähnlich Aus dem Moos Ein Wunderflor Der Natur Ist's Nicht Gewöhnlich Doch Die Mode Bringt's Hervor Fantasie Strauß Meinen Namen Euch Zu Sagen Würde Theophrast Nicht Wagen Und Doch Hoff Ich Wo Nicht Allen Aber Mancher Zu Gefallen Der Ich Mich Wohl Eignen Möchte Wenn Sie Mich Ins Haar Verflöchte Wenn Sie Sich Entschließen Könnte Mir Am Herzen Platz Vergönnte Ausforderung Mögen Bunte Fantasien Für Des Tages Mode Blühen Wunderseltsam Sein Gestaltet Wie Natur Sie Nicht Entfaltet Grüne Stile Goldne Glocken Blickt Hervor Aus Reichen Locken Doch Wir Rosen Knospen Halten Uns Versteckt Glücklich Wer uns Frisch Entdeckt Wenn der Sommer Sich Verkündet Rosen Florens Reich Blick Und Sinn Und Herz Zugleich Unter Grünen Laubgängen Putzen Die Gärtnerinnen Zierlich Ihren Kram Auf Gärtner Gesang Begleitet Von Theorben Blumen Sehet ruhig Sprießen Reizend Euer Haupt Umzieren Früchte Wollen Nicht Verführen Kostend Mag Man Sie Genießen Bieten Bräunliche Gesichter Kirschen Fürschen Königs Pfaumen Kauft Denn Gegen Zung Und Gaumen Hält Sich Auge Schlecht Als Richter Kommt Von Allerreifsten Früchten Mit Geschmack Und Lust Zu Speisen Über Rosen Läßt Sich Dichten In Die Äpfel Muss Man Beißen Seys Erlaubt Uns Anzupahren Eurem Reichen Jugendflor Und Wir Putzen Reifer Waren Fülle Nachbarlich Empor Unter Lustigen Gewinden In Geschmückter Laubenbucht Alles Ist Zugleich Zu Finden Knospe Blätter Blume Frucht Unter Wechselgesang Begleitet Von Gitarren Und Theorben Fahren Beide Chöre Angetraut Dachte Dachte Dich Als Weibchen Ach Nun Ist Schon Manches Jahr Ungenützt Verflogen Der Sponsirer Bunte Schar Schnell Vorbeigezogen Tanztest Tanztest Dem Einen Flink Gabst Dem Andern Stillen Wink Mit Dem Ellenbogen Welches Fest Man Auch Ersann Steller Mit Netzen Angeln Und Leimruten Auch Sonstigem Geräte Treten Auf Mischen Sich Unter Die Schönen Kinder Wechselseitige Versuche Zu Gewinnen Zu Fangen Zu Entgehen Und Fest Zuhalten Geben Zu Den Angenehmsten Dialogen Gelegenheit Holzhauer Treten Ein Ungestüm Und Ungeschlacht Nur Platz Nur Blöße Wir Brauchen Räume Wir Fällen Bäume Die Krachend Schlagen Und Wenn Wir Tragen Da Gibt Es Stöße Zu Unserm Lobe Bringt Dies Ins Reine Denn Wirkten Grobe Nicht Auch Im Lande Wie Kämen Feine Für Sich Zustande So Sehr Sie Witzten Des Seid Belehret Denn Ihr Erfröret Wenn Wir Nicht Schwitzten Pulcinelle Teppich Fast Läppich Ihr Seid Die Toren Gebückt Geboren Wir Sind Die Klugen Die Nie Was Trugen Denn Unsre Kappen Jacken Und Lappen Sind Leicht Zu Tragen Und Mit Behagen Charakter Anmutig Das Daß Haut Denn Man War Von Dem Betragen Unser Alten Nicht Erbaut Zert Unnützeste Gespinste Lange Sie An Licht Und Luft Hoffnung Hoffnung Herrlichster Gewinste Schleppt Sie Schneidend Zu Der Gruft Doch Auch Ich Im Jugend Walten Irrte Mich Schon Hundert Mal Heute Mich Im Zaum Zu Halten Schere Steckt Im Futteral Und So Bin Ich Gern Gebunden Blicke Freundlich Diesem Ort Ihr In Diesen Freyen Stunden Schwärmt Nur Immer Fort Und Fort Lachesis Mir Die Ich Allein Verständig Blieb Das Ordnen Zugetheilt Meine Weise Stets Lebendig Hat Noch Nie Sich Übereilt Fäden kommen Fäden Weifen Jeden Lenk Ich Seine Bahn Keinen Lass Ich Überschweifen Füg Er Sich Im Kreis Heran Könnt Ich Einmal Mich Vergessen Wär Es Um Die Welt Mir Bang Stunden Zählen Jahre Messen Und Der Weber Nimmt Den Strang Herold Die Jetzo Kommen Werdet Ihr Nicht Kennen Werd Ihr Noch So Gelehrt In Alten Schriften Sie Anzusehn Die So Viel Übel Stiften Ihr Würdet Sie Willkommne Gäste Nennen Die Furien Sind Es Niemand Wird Uns Glauben Hübsch Wohl Gestaltet Freundlich Jung Von Jahren Laßt Euch Mit Ihnen Ein Ihr Sollt Erfahren Wie Schlangenhaft Verletzen Solche Tauben Zwar Sind Sie Tückisch Doch Am heutigen Tage Wo Jeder Nah Sich Rühmet Seiner Mängel Auch Sie Verlangen Nicht Den Ruhm Als Engel Bekennen Sich Als Stadt Und Landes Plage Alekto Was Hilft Es Euch Ihr Werdet Uns Vertrauen Denn Wir Sind Hübsch Und Jung Und Schmeichel Kätzchen Hat Einer Unter Euch Ein Liebeschätzchen Wir Werden Ihm So Lang Die Ohren Krauen Bis Wir Ihm Sagen Dürfen Aug In Auge Daß Sie Zugleich Auch Dem Und Jenem Winke Im Kopfe Dumm Im Rücken Krumm Und Hinke Und Wenn Sie Seine Braut Ist Gar Nichts Tauge So Wissen Wir Die Braut Auch Zu Bedrängen Es Hat Sogar Der Freund Vor Wenig Wochen Verächtliches Von Ihr Zu Der Gesprochen Versöhnt Man Sich So Bleibt Doch Etwas Hängen Megera Das Ist Nur Spaß Denn Sind Sie Erst Verbunden Ich Nehm Es Auf Und Weiß In Allen Fällen Das Schönste Glück Durch Grille Zu Vergellen Der Mensch Ist Ungleich Ungleich Sind Die Stunden Und Niemand Hat Erwünschtes Fest In Armen Der Sich Nicht Nach Erwünschtem Töricht Sehnte Vom Höchsten Glück Woran Er Sich Gewöhnte Die Sonne Flieht Er Will Den Frost Erwarmen Mit Diesem Allem Weiß Ich Zu Gebaren Und Führe Her Asmodi Den Getreuen Zu Rechter Zeit Unseliges Auszustreuen Verderbe So Das Menschenvolk In Paaren Tisiphone Gift Und Dolch Statt Böser Zungen Mich Ich Schärf Ich Dem Verräter Liebst Du Andre Früher Später Hat Verderben Dich Durchdrungen Muss Der Augenblicke Süßes Sich Zu Gicht Und Galle Wandeln Hier Kein Markten Hier Kein Handeln Wie Er Es Beging Er Büsst Es Singe Keiner Vom Vergeben Felsen Klag Ich Meine Sache Echo Horch Erwidert Rache Und Wer Wechselt Soll Nicht Leben Herold Belieb es euch Zur seite Wegzuweichen Denn was Jetzt kommt Ist nicht Von Eures Gleichen Ihr seht Wie sich ein berg Herangedrängt Mit bunten Teppichen Die weichen Stolz Behängt Ein haupt Mit langen Zähnen Schlangenrüssel Geheimnisvoll Doch Zeig Ich euch Den Schlüssel Im Nacken Sitz Ihm Zierlich Zarte Frau Mit Feinem Stäbchen Lenkt Sie Ihn Genau Die andre Droben Stehend Herrlich Heer Umgibt Ein glanz Der Blendet Mich Zu Sehr Zur seite Gehn Gekettet Edle Frauen Die Eine Bang Die Andre Froh Zuschauen Die Eine Wünscht Die Andre Fühlt Sich Frei Verkünde Jede Wer Sie Sei Furcht Dunstige Fackeln Lampen Lichter Dämmern Durchs Verworrne Fest Zwischen Diese Truggesichter Band Mich Ach Die Kette Fest Fort Ihr Lächerlichen Lacher Euer Grinsen Giebt Verdacht Alle Meine Widersacher Drängen Mich In Dieser Nacht Hier Ein Freund Ist Feind geworden Seine Maske Kenn Ich Schon Jener Wollte Mich Ermorden Nun Entdeckt Schleicht Er Davon Ach Wie Gern In Jeder Richtung Flöh Ich Zu Der Welt Hinaus Doch Von Drüben Droht Vernichtung Hält Mich Zwischen Dunst Und Graus Hoffnung Seid Gegrüßt Ihr Lieben Schwestern Habt Ihr Euch Schon Heut Und Gestern In Vermummungen Gefallen Weiß Ich Doch Gewiss Von Allen Morgen Wollt Ihr Euch Enthüllen Und Wenn Wir Bei Fackelscheine Uns Nicht Sonderlich Behagen Werden Wir In Heitern Tagen Ganz Nach Unserm Eignen Willen Bald Gesellig Bald Alleine Frei Durch Schöne Fluren Wandeln Nach Belieben Ruhn Und Handeln Und In Sorgen Freiem Leben Nie Entbehren Stets Erstreben Überall Willkommne Gäste Treten Wir Getrost Hinein Sicherlich Es Muss Irgendwo Zu Finden Sein Klugheit Zwei Der Größten Menschen Feinde Furcht Und Hoffnung Angekettet Halt Ich Ab Von Der Gemeinde Platz Gemacht Ihr Seid Gerettet Den Lebendigen Kolossen Für Ich Seht Ihr Turmbeladen Und Er Wandelt Unverdrossen Schritt Vor Schritt Auf Steilen Pfaden Droben Drogen Auf Der Zinne Jene Göttin Mit Behenden Breiten Flügeln Zum Gewinne Allerseits Sich Hinzuwenden Rings Umgibt Sie Glanz Und Glorie Leuchtend Fern Nach Allen Seiten Und Sie Nennet Sich Viktorie Göttin Aller Tätigkeiten Zu Ilo Tersites Hu Hu Da Komm Ich Eben Recht Ich Schellt Euch Allzusammen Schlecht Doch Was Ich Mir Zum Ziel Ersah Ist Oben Frau Viktoria Mit Ihrem Weißen Flügel Paar Sie Dünkt Sich Wohl Sie Sei Ein A Und Wo Sie Sich Nur Hingewand Gehör Ihr Alles Volk Und Land Doch Wo Was Rühmliches Gelingt Es Mich Sogleich In Harnisch Bringt Das Tiefe Hoch Das Hohe Tief Das Schiefe Grat Das Grade Schief Das Ganz Allein Macht Mich Gesund So Will Ich's Auf Dem Erden Rund Herold So Treffe Dich Du Lumpenhund Des Frommen Stabes Meisterstrich Da Krümm und Winde Dich Sogleich Wie Die Doppel Zwerg Gestalt So Schnell Zum Ekeln Klumpen Bald Doch Wunder Klumpen Wird Zum Ei Das Bläht sich Auf Und Platzt Entzwei Nun Fällt Ein Zwillingspaar Heraus Die Otter Und Die Fledermaus Die Eine Fort Im Staube Kriecht Die Andre Schwarz Zur Decke Fliegt Sie Eilen Draußen Zum Verein Da Möcht' Ich Nicht Der Dritte Sein Ende von Erster Akt Weitläufiger Saal Mit Nebengemächern Teil Eins Faust Der Tragödie Zweiter Teil Von Johann Wolfgang Von Goethe Erster Akt Weitläufiger Saal Mit Nebengemächern Teil Zwei Gemurmel Frisch Dahinten Tanzt Man Schon Nein Ich Wollt Ich Wär Davon Fühlst Du Wie Uns Das Um Pflicht Das Gespenstische Gezücht Saust Es Mir Doch Übers Haar Wart Ich's Doch Am Fuß Gewahr Keiner Ist Von Uns Verletzt Alle Doch In Furcht Gesetzt Ganz Verdorben Ist Der Spaß Und Die Bestien Wollten Das Herold Seit mir Sind Bei Maskeraden Herolds Pflichten Aufgeladen Wach Ich Ernstlich An der Pforte Daß Hinten Strömt Es Mächtig Die Bedeutung Der Gestalten Möcht Ich Amtsgemäß Entfalten Aber Glitzerts In der Ferne Irrend Leuchten Bunte Sterne Wie Von Magischer Laterne Schnaubt Heran Mit Sturmgewalt Platz Gemacht Mich Schauderts Knabe Wagenlenker Halt Rosse Hemmet Eure Flügel Fühlet Den Gewohnten Zügel Meistert Euch Wie Ich Euch Meistre Rauschet Hin Wenn Ich Begeistre Diese Räume Lasst Uns Ehren Schaut Umher Wie Sie Sich Mehren Die Bewundrer Kreis Um Kreise Herold Auf Nach Deiner Weise Ehe Wir Von Euch Entfliehen Uns Zu Schildern Uns Zu Nennen Denn Wir Sind Allegorien Und So Solltest Du Uns Kennen Herold Wüßte Nicht Dich Zu Benennen Er Könnt Ich Dich Beschreiben Knabelenker So Probier's Herold Man Muss Gestehen Erstlich Bist Du Jung Und Schön Halbwüchsiger Knabe Bist Du Doch Die Frauen Sie Möchten Dich Ganz Ausgewachsen Schauen Du Scheinest Mir Ein Künftiger Sponsirer Recht So Von Haus Aus Ein Verführer Knabelenker Das Läßt Sich Hören Fahre Fort Erfinde Dir Des Rätsels Heitres Wort Herold Der Augenschwarzer Blitz Die Nacht Der Locken Erheitert Von Juwelnem Band Und Und Welch Ein Zier Gewand Fließt Dir Von Schultern Zu Den Socken Mit Purpursaum Und Glitzertand Man Man Könnte Dich Ein Mädchen Schelten Doch Würdest Du Zu Wohl Und Weh Auch Jetze Schon Bei Mädchen Gelten Sie Lehrten Dich Das ABC Knabelenker Und Dieser Der Als Pracht Gebilde Hier Auf Dem Wagenthrone Prangt Herold Er Scheint Ein König Reich Und Milde Wohl Dem Der Seine Gunst Erlangt Er Hat Nichts Weiter Zu Erstreben Wo's Irgend Fehlte Späht Sein Blick Und Seine Reine Lust Zu Geben Ist Größer Als Besitz Und Glück Knabelenker Hierbei Darfst Du Nicht Stehen Bleiben Du Mußt ihn Recht Genau Beschreiben Herold Das Würdige Beschreibt Sich Nicht Doch Das Gesunde Mondgesicht Ein Voller Mund Erblühte Wangen Die Unterm Schmuck Des Turbans Prangen Im Faltenkleid Ein Reich Behagen Was soll Ich Von Dem Anstand Sagen Als Herrscher Scheint Er Mir Bekannt Knabelenker Plutus Des Des Reichthums Gott Genannt Derselbe Kommt In Prunk Daher Der Hohe Kaiser Wünscht ihn Sehr Herold Sag Von Dir Selber Auch Das Was Und Wie Knabelenker Bin Die Verschwendung Bin Die Poesie Bin Der Poet Der Sich Vollendet Wenn Er Sein Eigenst Gut Verschwendet Auch Ich Bin Unermesslich Reich Und Schätze Mich Dem Plutus Gleich Beleb Und Schmück Ihm Tanz Und Schmaus Das Was Ihm Fehlt Das Teil Ich Aus Herold Das Prahlen Steht Dir Gar Zu Schön Doch Lass Uns Deine Künste Sehn Knabelenker Hier Seht Mich Nur Ein Schnippchen Schlagen Schon Glänzt Und Glitzerts Um Den Wagen Da Springt Eine Perlenschnur Hervor Immerfort Umher Schnippend Nehmt Goldne Spange Für Hals Und Ohr Auch Kamm Und Krönchen Ohne Fehl In Ringen Köstliches Juwel Auch Flämmchen Spendig Dann Und Wann Erwachten Wo Es Zünden Kann Herold Wie Greift Und Hascht Die Liebe Menge Fast Kommt Der Geber Ins Gedränge Kleinode Anvertraut Schmückt Schmückt Hab Hab Ich Speist Sie Beiß Beißer Trinkt Noch Mehr Mit Der Sponsirer Leidigem Heer Das Steigert Mir Des reich ihm eine schlappe was will das marterholz uns treun wir sollen seine fratze scheun die drachen sind von holz und pappe frisch an und dringt auf ihn hinein herold bei meinem stabe ruh gehalten doch braucht es meiner hülfe kaum seht wie die grimmen ungestalten bewegt im rasch gewonnen raum das doppelflügelpaar entfalten entrüstet schütteln sich der drachen umschuppte feuerspeiende rachen die menge flieht rein ist der platz plutus steigt vom wagen herold er tritt herab wie königlich er winkt die drachen rühren sich die kiste haben sie vom wagen mit gold und geiz herangetragen sie steht zu seinen füßen da ein wunder ist es wie's geschah plutus zum lenker nun bist du los der allzu lästigen schwere bist frei und frank nun frisch zu deiner sphäre hier ist sie nicht verworren schäkig wild umdrängt uns hier ein fratzenhaft gebild nur wo du klar ins holde klare schaust dir angehörst und dir allein vertraust dorthin wo schönes gutes nur gefällt zur einsamkeit da schaffe deine welt knabelenker so acht ich mich als werten abgesandten so lieb ich dich als nächsten anverwandten wo du verweilst ist fülle wo ich bin fühlt jeder sich im herrlichsten gewinn auch schwankt er oft im widersinnigen leben soll er sich dir soll er sich mir ergeben die deinen freilich können müßig ruhn doch wer mir folgt hat immer was zu tun nicht insgeheim vollführe ich meine taten ich atme nur und schon bin ich verraten so lebe wohl du gönnst mir ja mein glück doch lisple leis und gleich bin ich zurück ab wie er kam plutus nun ist es zeit die schätze zu entfesseln die schlösser treff ich mit des herolds rute es tut sich auf schaut her in ehernen kesseln entwickelt sich's und wallt von goldnem blute zunächst der schmuck von kronenketten ringen es schwillt und droht ihn schmelzend zu verschlingen wechselgeschrei der menge seht hier oh hin wie's reichlich quillt die kiste bis zum rande füllt gefäße goldne schmelzen sich gemünzte rollen wälzen sich dukaten hüpfen wie geprägt o wie mir das den busen regt wie schau ich alle mein begehr da kollern sie am boden her man bietet's euch benutzt's nur gleich und bückt euch nur und werdet reich wir andern rüstig wie der blitz wir nehmen den koffer in besitz herold was soll's ihr thoren soll mir das es ist ja nur ein maskenspaß heut abend wird nicht mehr begehrt glaubt ihr man geb euch gold und wert sind doch für euch in diesem spiel selbst rechenpfennige zu viel ihr teppichen ein artiger schein soll gleich die plumpe wahrheit sein was soll euch wahrheit dumpfen wahn packt ihr an allen zipfeln an vermummter plutus maskenheld schlag dieses volk mir aus dem feld dein stab ist wohl dazu bereit verleih ihn mir auf kurze zeit ich tauch ihn rasch in sud und glut nun masken seid auf eurer hut wie's blitzt und platzt in funken sprüht der stab schon ist er angeglüht wer sich zu nah herangedrängt ist unbarmherzig gleich versenkt jetzt fang ich meinen umgang an geschrei und gedräng o weh es ist um uns getan entfliehe wer entfliehen kann zurück zurück du hintermann wie sprüht es heiß ins angesicht mich drückt des glühenden stabs gewicht verloren sind wir all und all zurück zurück du maskenschwall zurück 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 unsinniger hauf o hätt ich flügel flög ich auf plutus schon ist der kreis zurück gedrängt und niemand glaub ich ist versenkt die menge weicht sie ist verscheucht doch solcher ordnung unterpfand zieh ich ein unsichtbares band herold du hast ein herrlich werk vollbracht wie dank ich deiner klugen macht plutus noch braucht es edler freund geduld es droht noch mancherlei tumult geiz so kann man doch wenn es beliebt vergnüglich diesen kreis beschauen denn immerfort sind vornen an die frauen wo's was zu gaffen was zu naschen gibt noch bin ich nicht so völlig eingerostet ein schönes weib ist immer schön und heute weil es mich nichts kostet so wollen wir getrost sponsiren gehn doch weil am überfüllten orte nicht jedem ohr vernehmlich alle worte versuch ich klug und hoff es soll mir glücken mich pantomimisch deutlich auszudrücken handfuß gebärde reicht mir da nicht hin da muß ich mich um einen schwank bemühn wie feuchten ton will ich das gold behandeln denn dies metall lässt sich in alles wandeln herold was fängt er an der magre tor hat so ein hungermann humor er knetet alles gold zu teig ihm wird es unter händen weich wie er es drückt und wie es bald bleibt's immer doch nur ungestalt er wendet sich zu den weibern dort sie schreien alle möchten fort gebärden sich gar widerwärtig der schalk erweist sich übelfertig ich fürchte daß er sich ergötzt wenn er die sittlichkeit verletzt dazu darf ich nicht schweigsam bleiben gib meinen stab ihn zu vertreiben er ahnet nicht was uns von außen droht lass ihn die narrentheidung treiben ihm wird kein raum für seine possen bleiben gesetz ist mächtig mächtiger ist die not getümmel und gesang das wilde heer es kommt zumal von bergeshö und waldesthal unwiderstehlich schreitet's an sie feiern ihren großen pan sie wissen doch was keiner weiß und drängen in den leeren kreis ich kenn euch wohl und euren großen pan zusammen habt ihr kühnen schritt getan ich weiß recht gut was nicht ein jeder weiß und öffne schuldig diesen engen kreis mag sie ein gut geschick begleiten das wunderlichste kann geschehn sie wissen nicht wohin sie schreiten sie haben sich nicht vorgesehn wildgesang geputztes volk du flitterschau sie kommen roh sie kommen rauh in hohem sprung in raschem lauf sie treten derb und tüchtig auf faunen die faunenschar im lustigen tanz den eichenkranz im krausenhaar ein feines zugespitztes ohr dringt an dem lockenkopf hervor ein stumpfes näßchen ein breit gesicht das schadet alles bei frauen nicht dem faun wenn er die patsche reicht versagt die schönste den tanz nicht leicht satyr der satyr hüpft nun hinterdrein mit ziegenfuß und dürrem bein ihm sollen sie mager und sehnig seyn und gemsenartig auf bergeshöhn belustigt er sich umherzusehn in freiheitsluft erquickt alsdann verhöhnt er kind und weib und mann die tief in thales dampf und rauch behaglich meinen sie lebten auch da ihm doch rein und ungestört die welt dort oben allein gehört gnomen da trippelt ein die kleine schar sie hält nicht gern sich paar und paar im mosigen kleid mit lämplein hell bewegt sichs durcheinander schnell wo jedes für sich selber schafft wie leuchtameisen wimmelhaft und wuselt emsig hin und her beschäftigt in die kreuz und quer den frommen gütchen nah verwandt als felschirurgen wohl bekannt die hohen berge schröpfen wir aus vollen adern schöpfen wir mit halle stürzen wir zuhauf mit gruß getrost glück auf glück auf glück auf das ist von grund aus wohl gemeint wir sind der guten menschenfreund doch bringen wir das gold zu tag damit man stehlen und kuppeln mag nicht eisen fehle dem stolzen mann der allgemeinen mord ersann und wer die drei gebot verachtet sich auch nichts aus den andern macht das alles ist nicht unsre schuld drum habt sofort wie wir geduld riesen die wilden männer sinds genannt um harzgebirge wohl bekannt natürlich nackt in aller kraft sie kommen sämtlich riesenhaft den fichtenstamm in rechter hand und um den leib ein wulstig band den derbsten schurz von zweig und blatt leibwache wie der papst nicht hat nymphen im chor sie umschließen den großen pan auch kommt er an das all der welt wird vorgestellt im großen pan ihr heitersten umgebet ihn im gaukeltanz umschwebet ihn denn weil er ernst und gut dabei so will er daß man fröhlich sei auch unterm blauen wölbedach verhielt er sich beständig wach doch rieseln ihm die bäche zu und lüftlein wiegen ihn mild in ruh und wenn er zu mittage schläft sich nicht das blatt am zweige regt gesunder pflanzen balsamduft erfüllt die schweigsam stille luft die nymphe darf nicht munter seyn und wo sie stand da schläft sie ein wenn unerwartet mit gewalt dann aber seine stimm erschallt wie blitzes knattern mehr gebraus dann niemand weiß wo ein noch aus zerstreut sich tapfres heer im feld und im getümmel bebt der held so ehre dem dem ehre gebührt und heil ihm der uns hergeführt deputation der gnomen an den großen pan wenn das glänzend reiche gute fadenweiß durch klüfte streicht nur der klugen wünschelrute seine labyrinthe zeigt wölben wir in dunkeln grüften troglodytisch unser haus und an reinen tageslüften teilst du schätze gnädig aus nun entdecken wir hinieden eine quelle wunderbar die bequem verspricht zu geben was kaum zu erreichen war dies vermagst du zu vollenden nimm es herr in deine hut jeder schatz in deinen händen kommt der ganzen welt zu gut zum herold wir müssen uns im hohen sinne fassen und was geschieht getrost geschehen lassen du bist ja sonst des stärksten muthes voll nun wird sich gleich ein greulichstes ereignen hartnäckig wird es welt und nachwelt leugnen du schreib es treulich in dein protokoll herold den stab anfassend welchen plutus in der hand behält die zwerge führen den großen pan zur feuerquelle sacht heran sie siedet auf vom tiefsten schlund dann sinkt sie wieder hinab zum grund und finster steht der offene mund wald wieder auf in glut und sud der große pan steht wohlgemut freut sich des wundersamen dings und perlenschaum sprüht rechts und links wie mag es solchen wesen traun er bückt sich tief hinein zu schaun nun aber fällt sein bart hinein wer mag das glatte kinn wohl sein die hand verbirgt es unserm blick nun folgt ein großes ungeschick der bart entflammt und fliegt zurück entzündet kranz und haupt und brust zu leiden wandelt sich die lust zu löschen läuft die schar herbei doch keiner bleibt von flammen frei und wie es patscht und wie es schlägt wird neues flammen aufgeregt verflochten in das element ein ganzer maskenklump verbrennt was aber hör ich wird uns kund von ohr zu ohr von mund zu mund o ewig unglückselige nacht was hast du uns für leid gebracht verkünden wird der nächste tag was niemand willig hören mag doch hör ich allerorten schrein der kaiser leidet solche pein o wäre doch ein anderes wahr der kaiser brennt und seine schar sie sei verflucht die ihn verführt in harzig reis sich eingeschnürt zu toben her mit brillgesang zu allseitigem untergang o jugend jugend wirst du nie der freude reines maß bezirken o hoheit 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 wirst du nie vernünftig wie allmächtig wirken schon geht der wald in flammen auf sie züngeln leckend spitz hinauf zum holz verschränkten deckenband uns droht ein allgemeiner brand des jammers maß ist übervoll ich weiß nicht wer uns retten soll ein aschenhaufen einer nacht liegt morgen reiche kaiserpracht plutus schrecken ist genug verbreitet hülfe sei nun eingeleitet schlage heilgen stabs gewalt daß der boden bebt und schallt du geräumig weite luft fülle dich mit kühlem duft zieht heran um her zu schweifen nebeldünste schwangre streifen deckt ein flammendes gewühl rieselt säuselt wölkchen kräuselt schlüpfet wallend leise dämpfet löschend überall bekämpfet ihr die lindernden die feuchten wandelt in ein wetterleuchten solcher eiteln flammespiel drohen geister uns zu schäd'gen soll sich die magie bethät'gen erster akt weitläufiger saal mit nebengemächern faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe erster akt lustgarten faust der kaiser dessen hofstaat männer und frauen faust mephistopheles anständig nicht auffallend nach sitte gekleidet beide knien faust verzeihst du herr das flammengaukelt spiel kaiser zum aufstehen winkend ich wünsche mir dergleichen scherze viel auf einmal sah ich mich in glühender sphäre es schien mir fast als ob ich pluto wäre aus nacht und kohlen lag ein felsengrund von flämmchen glühend dem und jenem schlund aufwirbelten viel tausend wilde flammen und flackerten in ein gewölb zusammen zum höchsten dome züngelt es empor der immer ward und immer sich verlor durch fernen raum gewundner feuersäulen sah ich bewegt der völker lange zeilen sie drängten sich im weiten kreis heran und huldigten wie sie es stets getan von meinem hof erkannt ich ein und andern ich schien ein fürst von tausend salamandern mephistopheles das bist du herr weil jedes element die majestät als unbedingt erkennt gehorsam feuer hast du nun erprobt wirf dich ins meer wo es am wildsten tobt und kaum betrittst du perlenreichen grund so bildet wallend sich ein herrlich rund siehst auf und ab lichtgrüne schwanke wellen mit purpursaum zu schönster wohnung schwellen um dich den mittelpunkt bei jedem schritt wohin du gehst gehen die paläste mit die wände selbst erfreuen sich des lebens feilschnellen wimmelns hin und wider strebens meerwunder drängen sich zum neuen milden schein sie schießen an und keines darf herein da spielen farbig goldbeschubte drachen der haifisch klafft du lachst ihm in den rachen wie sich auch jetzt der hof um dich entzückt hast du doch nie ein solch gedräng erblickt doch bleibst du nicht vom lieblichsten geschieden es nahen sich neugierige nereiden der prächtigen wohnung in der ewigen frische die jüngsten scheu und lüstern wie die fische die spätern klug schon wird es kund dem zweiten peleus reicht sie hand und mund den sitz alsdann auf des olymps revier kaiser die luftigen räume die erlaß ich dir noch früh genug besteigt man jenen thron mephistopheles und höchster herr die erde hast du schon kaiser welch gut geschick hat dich hierher gebracht unmittelbar aus tausend einer nacht gleist du an fruchtbarkeit scheherazaden versicher ich dich der höchsten aller gnaden sei stets bereit wenn eure tageswelt wie's oft geschieht mir widerlichst mißfällt marschalk tritt eilig auf durch lauchtigster ich dacht in meinem leben vom schönsten glück verkündung nicht zu geben als diese die mich hochbeglückt in deiner gegenwart entzückt rechnung für rechnung ist berichtigt die wucherklauen sind beschwichtigt los bin ich solcher höllenpein im himmel kann's nicht heiter sein herr meister folgt eilig abschläglich ist der sold entrichtet das ganze heer aufs neu verpflichtet der lanzknecht fühlt sich frisches blut und wirrt und dirnen haben's gut kaiser wie athmet eure brust erweitert das faltige gesicht erheitert wie eilig tretet ihr heran schatzmeister der sich einfindet befrage diese die das werk getan dem kanzler ziemts die sache vorzutragen kanzler der langsam herankommt beglückt genug in meinen alten tagen so hört und schaut das schicksalsschwere blatt das alles weh in wohl verwandelt hat er liest zu wissen sei es jedem der's begehrt der zettel hier ist tausend kronen wert ihm liegt gesichert als gewisses fand unzahl vergrabnen guts im kaiserland nun ist gesorgt damit der reiche schatz sogleich gehoben diene zum ersatz kaiser ich ahne frevel ungeheuern trug wer fälschte hier des kaisers namens zug ist solch verbrechen ungestraft geblieben schatzmeister erinnre dich hast selbst es unterschrieben erst heute nacht du standst als großer pan der kanzler sprach mit uns zu dir heran gewähre dir das hohe festvergnügen des volkes heil mit wenig federzügen du zogst sie rein dann ward's in dieser nacht durch tausend künstler schnell vertausendfacht damit die wohltat allen gleich gedeihe so stempelten wir gleich die ganze reihe zehn dreißig fünfzig hundert sind parat ihr denkt euch nicht wie wohl's dem volke tat seht eure stadt sonst halb im tod verschimmelt wie alles lebt und lust genießend wimmelt ob schon dein name längst die welt beglückt man hat ihn nie so freundlich angeblickt das alphabet ist nun erst überzählig in diesem zeichen wird nun jeder selig kaiser und meinen leuten gilt's für gutes gold dem heer dem hofe gnügt's zum vollen sold so sehr mich's wundert muß ich's gelten lassen marschalk unmöglich wär's die flüchtigen einzufassen mit blitzes wink zerstreute sich's im lauf die wechslerbänke stehen sperrig auf man honoriert daselbst ein jedes blatt durch gold und silber freilich mit rabatt nun geht's von da zum fleischer bäcker schenken die halbe welt scheint nur an schmaus zu denken wenn sich die andre neu in kleidern bläht der krämer schneidet aus der schneider näht bei hoch dem kaiser sprudelt's in den kellern dort kocht's und brät's und klappert's mit den tellern mephistopheles wer die terrassen einsam abspaziert gewahrt die schönste herrlich aufgeziert ein aug verdeckt vom stolzen frauenwedel sie schmunzelt uns und blickt nach solcher schädel und hurtiger als durch witz und redekunst vermittelt sich die reichste liebesgunst man wird sich nicht mit börs und beutel plagen ein blättchen ist im busen leicht zu tragen mit liebesbriefen bequem sich hier der priester trägt's andächtig im brevier und der soldat um rascher sich zu wenden erleichtert schnell den gürtel seiner lenden die majestät verzeihe wenn ins kleine das hohe werk ich zu erniedern scheine faust das übermaß der schätze das erstacht in deinen landen tief im boden hart liegt ungenutzt der weiteste gedanke ist solches reichtums kümmerlichste schranke die fantasie in ihrem höchsten flug sie strengt sich an und tut sich nie genug doch fassen geister würdig tief zu schauen zum grenzenlosen grenzenlos vertrauen mephistopheles ein solch papier an gold und perlen statt ist so bequem man weiß doch was man hat man braucht nicht erst zu markten noch zu tauschen kann sich nach lust in lieb und wein berauschen will man metall ein wechsler ist bereit und fehlt es da so gräbt man eine zeit pokal und kette wird verauktioniert und das papier sogleich amortisiert beschämt den zweifler der uns frech verhöhnt man will nichts anders ist daran gewöhnt so bleibt von nun an allen kaiser landen an kleinod gold papier genug vorhanden kaiser das hohe wohl verdankt euch unser reich womöglich sei der lohn dem dienste gleich vertraut sei euch des reiches innerer boden ihr seid der schätze würdigste kustoden ihr kennt den weiten wohl verwahrten hort und wenn man gräbt so sei's auf euer wort vereint euch nun ihr meister unsres schatzes erfüllt mit lust die würden eures platzes womit der obern sich die unterwelt in einigkeit beglückt zusammenstellt soll zwischen uns kein fernster zwist sich regen ich liebe mir den zauberer zum kollegen ab mit faust kaiser kaiser beschenk ich nun bei hofe mann für mann gesteh er mir wozu er's brauchen kann page empfangend ich lebe lustig heiter guter dinge ein anderer gleichfalls ich schaffe gleich dem liebchen kett und ringe kämmerer annehmend von nun an trink ich doppelt beßre flasche ein anderer gleichfalls die würfel jucken mich schon in der tasche banner herr mit bedacht mein schloß und feld ich mach es schuldenfrei ein anderer gleichfalls es ist ein schatz den leg ich schätzen bei kaiser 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 das glaub ich wohl denn du gebrauchst sie schlecht na da fallen andre weiß nicht was ich tu kaiser nimm sie nur hin sie fielen dir ja zu ab na fünftausend kronen wären mir zu handen mephistopheles zweibeiniger schlauch bist wieder auferstanden na geschieht mir oft doch nicht so gut als jetzt mephistopheles du freust dich so dass dich's in schweiß versetzt na da seht nur her ist das wohl geldes wert mephistopheles du hast dafür was schlund und bauch begehrt na und kaufen kann ich acker haus und vieh mephistopheles versteht sich biete nur das fehlt dir nie na und schloß mit wald und jagd und fischbach mephistopheles traun ich möchte dich gestrengen herrn wohl schaun na heut abend wieg ich mich im grundbesitz ab mephistopheles solus wer zweifelt noch an unsres narren witz erster akt lustgarten faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe erster akt finstere galerie faust mephistopheles was ziehst du mich in diese düstern gänge ist nicht da drinnen luft genug im dichten bunten hof gedränge gelegenheit zu spaß und trug faust sag mir das nicht du hasts in alten tagen längst an den sohlen abgetragen doch jetzt dein hin und wieder gehn ist nur um mir nicht wort zu stehn ich aber bin gequält zu tun der marschalk und der kämmerer treibt mich nun der kaiser will es muß sogleich geschehn will helena und paris vor sich sehn das musterbild der männer so der frauen in deutlichen gestalten will er schauen geschwind ans werk ich darf mein wort nicht brechen mephistopheles unsinnig war's leichtsinnig zu versprechen faust du hast geselle nicht bedacht wohin uns deine künste führen erst haben wir ihn reich gemacht nun sollen wir ihn amüsieren mephistopheles du wähnst es füge sich sogleich hier stehen wir vor steilern stufen greifst in ein fremdestes bereich machst frevelhaft am ende neue schulden denkst helenen so leicht hervorzurufen wie das papiergespenst der gulden mit hexen fexen mit gespenst gespinsten kielkröpfigen zwergen steh ich gleich zu diensten doch teufels liebchen wenn auch nicht zu schelten sie können nicht für heroinen gelten faust da haben wir den alten leierton bei dir gerät man stets ins ungewisse der vater bist du aller hindernisse für jedes mittel willst du neuen lohn mit wenig murmeln weiß ich ist's getan wie man sich umschaut bringst du sie zur stelle mephistopheles das heidenvolk geht mich nichts an es haust in seiner eignen hölle doch gibt's ein mittel faust sprich und ohne säumnis mephistopheles ungern entdeck ich höheres geheimnis göttinnen thronen her in einsamkeit um sie kein ort noch weniger eine zeit von ihnen sprechen ist verlegenheit die mütter sind es faust aufgeschreckt mütter mephistopheles schauderts dich faust die mütter mütter s klingt so wunderlich mephistopheles das ist es auch göttinnen ungekannt euch sterblichen von uns nicht gern genannt nach ihrer wohnung magst ins tiefste schürfen du selbst bist schuld das ihrer wir bedürfen faust wohin der weg mephistopheles kein weg ins unbetretene nicht zu betretene ein weg ans unerbetene nicht zu erbittende bist du bereit nicht schlösser sind nicht riegel wegzuschieben von einsamkeiten wirst umhergetrieben hast du begriff von öd und einsamkeit faust du spartest dächt ich solche sprüche hier wittert's nach der hexenküche nach einer längst vergangenen zeit mußt ich nicht mit der welt verkehren das leere lernen leeres lehren sprach ich vernünftig wie ich's angeschaut erklang der widerspruch gedoppelt laut mußt ich sogar von widerwärtigen streichen zur einsamkeit zur wildernis entweichen und um nicht ganz versäumt allein zu leben mich doch zuletzt dem teufel übergeben mephistopheles und hättest du den ozean durchschwommen das grenzenlose dort geschaut so sähst du dort doch well auf welle kommen selbst wenn es dir vom untergange graut du sähst doch etwas sähst wohl in der grüne gestillter meere streichende delphine sähst wolken ziehen sonne mond und sterne nichts wirst du sehn in ewig leerer ferne den schritt nicht hören den du tust nichts festes finden wo du ruhst faust die kastanien aus den gluten kratze nur immerzu wir wollen es ergründen in deinem nichts hoff ich das all zu finden mephistopheles ich rühme dich eh du dich von mir trennst und sehe wohl dass du den teufel kennst hier diesen schlüssel nimm faust das kleine ding mephistopheles erst fass ihn an und schätz ihn nicht gering faust er wächst in meiner hand es leuchtet blitzt mephistopheles merkst du nun bald was man an ihm besitzt der schlüssel wird die rechte stelle wittern folg ihm hinab er führt dich zu den müttern faust schaudernd den müttern trifft's mich immer wie ein schlag was ist das wort das ich nicht hören mag mephistopheles bist du beschränkt das neue wort dich stört willst du nur hören was du schon gehört dich störe nichts wie es auch weiter klinge schon längst gewohnt der wunderbarsten dinge faust doch im erstarren such ich nicht mein heil das schaudern ist der menschheit bestes teil wie auch die welt ihm das gefühl verteure ergriffen fühlt er tief das ungeheure mephistopheles versinke denn ich könnt auch sagen steige es ist einerlei entflieh dem entstandnen in der gebilde losgebundne reiche ergötze dich am längst nicht mehr vorhandnen wie wolkenzüge schlingt sich das getreibe den schlüssel schwinge halte sie vom leibe faust begeistert wohl fest ihn fassend fühl ich neue stärke die brust erweitert hin zum großen werke mephistopheles ein glühnder dreifuß tut dir endlich kund du seist im tiefsten aller tiefsten grund bei seinem schein wirst du die mütter sehn die einen sitzen andere stehn und gehn wie's eben kommt gestaltung um gestaltung des ewigen sinnes ewige unterhaltung umschwebt von bildern aller kreatur sie sehn dich nicht den schämen sehn sie nur da faß ein herz denn die gefahr ist groß und gehe grad auf jenen dreifuß los berühr ihn mit dem schlüssel faust macht eine entschieden gebietende attitude mit dem schlüssel mephistopheles ihn betrachtend so ist's recht er schließt sich an er folgt als treuer knecht gelassen steigst du dich erhebt das glück und esis merken bist mit ihm zurück und hast du ihn einmal hierher gebracht so rufst du held und helden aus der nacht der erste der sich jener tat erdreistet sie ist getan und du hast es geleistet dann muß fortan nach magischem behandeln faust und nun was jetzt mephistopheles dein wesen strebe nieder versinke stampfend stampfend steigst du wieder faust stampft und versinkt wenn ihm der schlüssel nur zum besten frommt neugierig bin ich ob er wiederkommt ende von erster akt finstere galerie faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe erster akt hell erleuchtete säle faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe erster akt hell erleuchtete säle kaiser und fürsten hof in bewegung kämmerer zu mephistopheles ihr seid uns noch die geister zähne schuldig macht euch daran der herr ist ungeduldig marschalk soeben fragt der gnädigste darnach ihr zaudert nicht der majestät zur schmach mephistopheles ist mein kumpan doch deshalb weggezogen er weiß schon wie es anzufangen und laboriert verschlossen still muß ganz besonders sich befleißen denn wer den schatz das schöne heben will bedarf der höchsten kunst magie der weisen marschalk was ihr für künste braucht ist einerlei der kaiser will das alles fertig sei blondine zu mephistopheles ein wort mein herr ihr seht ein klar gesicht jedoch so ist's im leidigen sommer nicht da sprossen hundert bräunlich rote flecken die zum verdruß die weiße haut bedecken ein mittel mephistopheles schade so ein leuchtend schätzchen im mai getupft wie eure pantherkätzchen nehmt froschleich krötenzungen kohobiert im vollsten mondlicht sorglich destilliert und wenn er abnimmt reinlich aufgestrichen der frühling kommt die tupfen sind entwichen braune die menge drängt heran euch zu umschranzen ich bitt um mittel ein erfrorener fuß verhindert mich am wandeln wie am tanzen selbst ungeschickt beweg ich mich zum gruß mephistopheles erlaubet einen tritt von meinem fuß braune nun das geschieht wohl unter liebesleuten mephistopheles mein fußtritt kind hat größeres zu bedeuten zu gleichem gleiches was auch einer litt fuß heilet fuß so ist's mit allen gliedern heran gebt acht ihr sollt es nicht erwidern braune schreiend weh weh das brennt das war ein harter tritt wie pferdehuf mephistopheles die heilung nimmt ihr mit du kannst nunmehr den tanz nach lust verüben bei tafel schwelgend füßle mit dem lieben dame herandringend lasst mich hindurch zu groß sind meine schmerzen sie wühlen siedend mir im tiefsten herzen bis gestern sucht er heil in meinen blicken er schwatzt mit ihr und wendet mir den rücken mephistopheles bedenklich ist es aber höre mich an ihn heran mußt du dich leise drücken nimm diese kohle streich ihm einen strich auf ärmel mantel schulter wie sich's macht er fühlt im herzen holden reue stich die kohle doch mußt du sogleich verschlingen nicht wein nicht wasser an die lippen bringen er seufzt vor deiner tür noch heute nacht dame ist doch kein gift mephistopheles entrüstet respekt wo sich's gebührt weit müßtet ihr nach solcher kohle laufen sie kommt von einem scheiterhaufen den wir sonst emsiger angeschürt page ich bin verliebt man hält mich nicht für voll mephistopheles beiseite ich weiß nicht mehr wohin ich hören soll zum page müßt euer glück nicht auf die jüngste setzen die angejahrten wissen euch zu schätzen andere drängen sich herzu schon wieder neue welch ein harter strauß ich helfe mir zuletzt mit wahrheit aus der schlechteste behelf die not ist groß o mütter mütter laßt nur faustenlos umherschauend die lichter brennen trübe schon im saal der ganze hof bewegt sich auf einmal anständig seh ich sie in folge ziehn durch lange gänge ferne galerien nun sie versammeln sich im weiten raum des alten rittersaals er faßt sie kaum auf breite wände teppiche spendiert mit rüstung eck und nischen ausgeziert hier braucht es dächt ich keine zauberworte die geister finden sich von selbst zum orte ende von erster akt hell erleuchtete säle faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe erster akt ritter saal dämmernde beleuchtung kaiser und hof sind eingezogen herold mein altgeschäft das schauspiel anzukünden verkümmert mir der geister heimlich walten vergebens wagt man aus verständigen gründen sich zu erklären das verworne schalten die sessel sind die stühle schon zur hand den kaiser setzt man grade vor die wand auf den tapeten mag er da die schlachten der großen zeit bequemlich sich betrachten hier sitzt nun alles herr und hof im runde die bänke drängen sich im hintergrunde auch liebchen hat in düstern geisterstunden zur seite liebchens lieblich raum gefunden und so da alle schicklich platz genommen sind wir bereit die geister mögen kommen posaunen astrolog beginne gleich das drama seinen lauf der herr befiehlts ihr wende tut euch auf nichts hindert mehr hier ist magie zur hand die teppiche schwinden wie gerollt vom brand die mauer spaltet sich sie kehrt sich um ein tieftheater scheint sich aufzustellen geheimnisvoll ein schein uns zu erhellen und ich besteige das prozenium mephistopheles aus dem soufflörloche auftauchend von hier aus hoff ich allgemeine gunst einbläsereien sind des teufels redekunst zum astrologen du kennst den takt in dem die sterne gehn du wirst mein flüstern meisterlich verstehn astrologen durch wunderkraft erscheint allhier zur schau massiv genug ein alter tempelbau dem atlas gleich der einst den himmel trug stehn reihen weiß der säulen hier genug sie mögen wohl der felsenlast genügen da zweie schon ein groß gebäude trügen architekt das wär antik ich wüsst es nicht zu preisen es sollte plump und überlästig heißen doch nennt man edel unbehülflich groß schmalfeiler lieb ich strebend grenzenlos spitzbögiger zenith erhebt den geist solch ein gebäu erbaut uns allermeist astrolog empfangt mit ehrfurcht stern gegönnte stunden durch magisch wort sei die vernunft gebunden dagegen weit heran bewege frei sich herrliche verwegne phantasei mit augen schaut nun was ihr kühn begehrt unmöglich ist's drum eben glaubenswert faust steigt auf der andern seite des prozeniums herauf im priesterkleid bekränzt ein wundermann der nun vollbringt was er getrost begann ein dreifuß steigt mit ihm aus hohler gruft schon ahn ich aus der schale weihrauchduft es rüstet sich das hohe werk zu segnen es kann fortan nur glückliches begegnen faust großartig in euerm namen mütter die ihr thront im grenzenlosen ewig einsam wohnt und doch gesellig euer haupt umschweben des lebens bilder regsam ohne leben was einmal war in allem glanz und schein es regt sich dort denn es will ewig sein und ihr verteilt es allgewaltige mächte zum zelt des tages zum gewölb der nächte die einen fast des lebens holder lauf die andern sucht der kühne magier auf in reicher spende lässt er voll vertrauen was jeder wünscht das wunderwürdige schauen astrolog der glühnde schlüssel rührt die schale kaum ein dunstiger nebel deckt sogleich den raum er schleicht sich ein er wogt nach wolkenart gedehnt geballt verschränkt geheilt gepaart und nun erkennt ein geister meisterstück sowie sie wandeln machen sie musik aus lustigen tönen quillt ein weiß nicht wie indem sie ziehn wird alles melodie der säulenschaft auch die triglyphe klingt ich glaube gar der ganze tempel singt das dunstige senkt sich aus dem leichten flor ein schöner jüngling tritt im takt hervor hier schweigt mein amt ich brauch ihn nicht zu nennen wer sollte nicht den holden paris kennen dame o welch ein glanz aufblühender jugendkraft zweite wie eine firsche frisch und voller saft dritte die fein gezogenen süß geschwollnen lippen vierte du möchtest wohl an solchem becher nippen fünfte es ist gar hübsch wenn auch nicht eben fein sechste ein bißchen könnt er doch gewandter sein ritter den schäferknecht glaub ich allhier zu spüren vom prinzen nichts und nichts von hofmanieren anderer eh nun halbnackt ist wohl der junge schön doch müssten wir ihn erst im harnisch sehn dame er setzt sich nieder weichlich angenehm ritter auf seinem schoße wär euch wohl bequem andre er lehnt den arm so zierlich übers haupt kämmerer die pflegelei das find ich unerlaubt dame ihr herrn wißt an allem was zu mäkeln derselbe in kaisers gegenwart sich hinzuräkeln dame er stellts nur vor er glaubt sich ganz allein derselbe das schauspiel selbst hier sollt es höflich sein dame sanft hat der schlaf den holden übernommen derselbe er schnarcht nun gleich natürlich ist's vollkommen junge dame entzückt zum weihrauchsdampf was duftet so gemischt das mir das herz zum innigsten erfrischt ältere fürwahr es dringt ein hauch tief ins gemüte er kommt von ihm älteste es ist des wachstums blüte im jüngling als ambrosia bereitet und atmosphärisch ringsumher verbreitet helena tritt hervor mephistopheles das wär sie denn vor dieser hätt ich ruh hübsch ist sie wohl doch sagt sie mir nicht zu astrolog für mich ist diesmal weiter nichts zu tun als ehrenmann gesteh bekenn ich's nun die schöne kommt und hätt ich feuerzungen von schönheit ward von jeher viel gesungen wem sie erscheint wird aus sich selbst entzückt wem sie gehörte ward zu hoch beglückt faust hab ich noch augen zeigt sich tief im sinn der schönheit quelle vollen stroms ergossen mein schreckensgang bringt seligsten gewinn wie war die welt mir nichtig unerschlossen was ist sie nun seit meiner priesterschaft erst wünschenswert gegründet dauerhaft verschwinde mir des lebens atemkraft wenn ich mich je von dir zurückgewöhne die wohlgestalt die mich voreinst entzückte in zauberspiegelung beglückte war nur ein schaumbild solcher schöne du bist's der ich die regung aller kraft den inbegriff der leidenschaft dir neigung lieb anbetung wahnsinn zolle mephistopheles aus dem kasten so faßt euch doch und fallt nicht aus der rolle ältere dame groß wohlgestaltet nur der kopf zu klein jüngere seht nur den fuß wie könnt er plumper sein diplomat fürstinnen hab ich dieser art gesehn mich deucht sie ist vom kopf zum fuße schön hofmann sie nähert sich dem schläfer listig mild dame wie häßlich neben jugend reinem bild poet von ihrer schönheit ist er angestrahlt dame endymion und luna wie gemalt poet ganz recht die göttin scheint herab zu sinken sie neigt sich über seinen hauch zu trinken beneidenswert ein kuss das maß ist voll duenna vor allen leuten das ist doch zu toll faust furchtbare gunst dem knaben mephistopheles ruhig still lass das gespenst doch machen was es will hofmann sie schleicht sich weg leichtfüßig er erwacht dame sie sieht sich um das hab ich wohl gedacht hofmann er staunt ein wunder ist's was ihm geschieht dame ihr ist kein wunder was sie vor sich sieht hofmann mit anstand kehrt sie sich zu ihm herum dame ich merke schon sie nimmt ihn in die lehre in solchem fall sind alle männer dumm er glaubt wohl auch daß er der erste wäre ritter laßt mir sie gelten majestätisch fein dame die buhlerin das nenn ich doch gemein page ich möchte wohl an seiner stelle sein hofmann wer würde nicht in solchem netz gefangen dame das kleinod ist durch manche hand gegangen auch die verguldung ziemlich abgebraucht andre vom zehnten jahr an hat sie nichts getaugt ritter gelegentlich nimmt jeder sich das beste ich hielte mich an diese schönen reste gelater ich seh sie deutlich doch gesteh ich frei zu zweifeln ist ob sie die rechte sei die gegenwart verführt ins übertriebne ich halte mich vor allem ans geschriebne da les ich denn sie habe wirklich allen graubeerten trojas sonderlich gefallen und wie mich dünkt vollkommen passt das hier ich bin nicht jung und doch gefällt sie mir astrolog nicht knabe mehr ein kühner heldenmann umfaßt er sie die kaum sich wehren kann gestärkten arms hebt er sie hoch empor entführt er sie wohl gar faust verwegner thor du wagst du hörst nicht halt das ist zuviel mephistopheles machst du's doch selbst das fratzengeister spiel astrolog nur noch ein wort nach allem was geschah nenn ich das stück den raub der helena faust was raub bin ich für nichts an dieser stelle ist dieser schlüssel nicht in meiner hand er führte mich durch graus und wog und welle der einsamkeiten her zum festen stand hier faß ich fuß hier sind es wirklichkeiten von hier aus darf der geist mit geistern streiten das doppelreich das große sich bereiten sofern sie war wie kann sie näher sein ich rette sie und sie ist doppelt mein gewagt ihr mütter mütter müsst's gewähren wer sie erkennt der darf sie nicht entbehren astrolog was tust du fauste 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 mit gewalt faßt er sie an schon trübt sich die gestalt den schlüssel kehrt er nach dem jüngling zu berührt ihn weh uns wehe nu im nu explosion faust liegt am boden die geister gehen in dunst auf mephistopheles der fausten auf die schulter nimmt da habt ihrs nun mit narren sich beladen das kommt zuletzt dem teufel selbst zu schaden finsternis tumult faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt hochgewölbtes enges gotisches zimmer mephistopheles mephistopheles hinter einem vorhang hervortretend indem er ihn aufhebt und zurücksieht erblickt man fausten hingestreckt auf einem altväterischen bette hier liegt unseliger verführt zu schwergelöstem wen helena paralysiert der kommt so leicht nicht zu verstande sich umschauend blick ich hinauf hierher hinüber all unverändert ist es unversehrt die bunten scheiben sind so dünkt mich trüber die spinneweben haben sich vermehrt die dinte stacht vergilbt ist das papier doch alles ist am platz geblieben sogar die feder liegt noch hier mit welcher faust dem teufel sich verschrieben ja tiefer in dem rohre stockt ein tröpflein blut wie ichs ihm abgelockt zu einem solchen einzigen stück wünscht ich dem größten sammler glück auch hängt der alte pelz am alten haken erinnert mich an jene schnaken wie ich den knaben einst belehrt woran er noch vielleicht als jüngling zehrt es kommt mir wahrlich das gelüsten rauhwarme hülle dir vereint mich als dozent noch einmal zu erbrüsten wie man so völlig recht zu haben meint gelehrte wissens zu erlangen dem teufel ist es längst vergangen er schüttelt den herabgenommenen pelz zikaden käfer und farfarletten fahren heraus chor der insekten willkommen willkommen du alter patron wir schweben und summen und kennen dich schon nur einzeln im stillen du hast uns gepflanzt zu tausenden kommen wir vater getanzt der schalk in dem busen verbirgt sich so sehr vom pelze die läuschen enthüllen sich er mephistopheles wie überraschend mich die junge schöpfung freut man sähe nur man erntet mit der zeit ich schüttle noch einmal den alten flauß noch eines flattert hier und dort hinaus hinauf umher in hunderttausend ecken eilt euch ihr liebchen zu verstecken dort wo die alten schachteln stehn hier im bebräunten pergamen in staubigen scherben alter töpfe dem hohlaug jener totenköpfe in solchem wust und moderleben muß es für ewig grillen geben schlüpft in den pelz komm decke mir die schultern noch einmal heut bin ich wieder prinzipal doch hilft es nichts mich so zu nennen wo sind die leute die mich anerkennen er zieht die glocke die einen gellenden durchdringenden ton erschallen läßt wovon die hallen erbeben und die türen aufspringen famulus den langen finstern gang herwankend welch ein tönen welch ein schauer treppe schwankt es bebt die mauer durch der fenster buntes zittern seh ich wetterleuchtend wittern springt das estrich und von oben rieselt kalk und schutt verschoben und die türe fest verriegelt ist durch wunderkraft entsiegelt dort wie fürchterlich ein riese steht in faustens altem fließe seinen blicken seinem winken möcht ich in die kniee sinken soll ich fliehen soll ich stehn ach wie wird es mir ergehn mephistopheles winkend heran mein freund ihr heißet nikodemus famulus hochwürdiger herr so ist mein nam oremus mephistopheles das lassen wir famulus wie froh daß ihr mich kennt mephistopheles ich weiß es wohl bejaht und noch student bemooster herr auch ein gelehrter mann studiert sofort weil er nicht anders kann so baut man sich ein mäßig kartenhaus der größte geist bauts doch nicht völlig aus doch euer meister das ist ein beschlagner wer kennt ihn nicht den edlen dr wagner den ersten jetzt in der gelehrten welt er ist's allein der sie zusammenhält der weisheit täglicher vermehrer allwisbegierige horcher hörer versammeln sich um ihn zuhauf er leuchtet einzig vom katheder die schlüssel übt er wie st peter das untre so das obre schließt er auf wie er vor allen glüht und funkelt kein ruf kein ruhm hält weiter stand selbst faustus name wird verdunkelt er ist es der allein erfand famulus verzeiht hochwürdiger herr wenn ich euch sage wenn ich zu widersprechen wage von allem dem ist nicht die frage bescheidenheit ist sein beschieden teil ins unbegreifliche verschwinden des hohen manns weiß er sich nicht zu finden von dessen wiederkunft erfleht er trost und heil das zimmer wie zu dr faustus tagen noch unberührt seitdem er fern erwartet seinen alten herrn kaum wag ich's mich herein zu wagen was muß die sternenstunde sein gemäuer scheint mir zu erbangen türpfosten bebten riegel sprangen sonst kamt ihr selber nicht herein mephistopheles wo hat der mann sich hingetan führt mich zu ihm bringt ihn heran famulus ach sein verbot ist gar zu scharf ich weiß nicht ob ich's wagen darf monatelang des großen werkes willen lebt er im allerstillsten stillen der zarteste gelehrter männer er sieht aus wie ein kohlenbrenner geschwärzt vom ohre bis zur nasen die augen rot vom feuer blasen so lechzt er jedem augenblick geklirr der zange gibt musik mephistopheles sollt er den zutritt mir verneinen ich bin der mann das glück ihm zu beschleunen der famulus geht ab mephistopheles setzt sich gravitätisch nieder kaum hab ich posto hier gefaßt regt sich dort hinten mir bekannt ein gast doch diesmal ist er von den neusten er wird sich grenzenlos erdreusten bakka laureus den gang herstürmend tor und türe find ich offen nun da läßt sich endlich hoffen daß nicht wie bisher im moder der lebendige wie ein toter sich verkümmre sich verderbe und am leben selber sterbe diese mauern diese wände neigen senken sich zum ende und wenn wir nicht bald entweichen wird uns fall und sturz erreichen bin verwegen wie nicht einer aber weiter bringt mich keiner doch was soll ich heut erfahren was nicht hier vor so viel jahren wo ich ängstlich und beklommen war als guter fuchs gekommen wo ich diesen bärtigen traute mich an ihrem schnag erbaute aus den alten bücher krusten logen sie mir was sie wußten was sie wußten selbst nicht glaubten sich und mir das leben raubten wie dort hinten in der zelle sitzt noch einer dunkelhelle nahend seh ich's mit erstaunen sitzt er noch im pelz dem braunen wahrlich wie ich ihn verließ noch gehüllt in rauhen vlies damals schien er zwar gewandt als ich ihn noch nicht verstand heute wird es nichts verfangen frisch an ihn herangegangen wenn alter herr nicht lehtes trübe fluten das schief gesenkte kahle haupt durchschwommen seht anerkennend hier den schüler kommen entwachsen akademischen ruten ich find euch noch wie ich euch sah ein anderer bin ich wieder da mephistopheles mich freut dass ich euch hergeläutet ich schätzt euch damals nicht gering die raupe schon die krysalide deutet den künftigen bunten schmetterling am lockenkopf und spitzenkragen empfandet ihr ein kindliches behagen ihr trugt wohl niemals einen zopf heut schau ich euch im schwedenkopf ganz resolut und wacker seht ihr aus kommt nur nicht absolut nach haus mein alter herr wir sind am alten orte bedenkt jedoch erneuter zeitenlauf und sparet doppelsinnige worte wir passen nun ganz anders auf ihr hänseltet den guten treuen jungen das ist euch ohne kunst gelungen was heut zu tage niemand wagt mephistopheles wenn man der jugend reine wahrheit sagt die gelben schnäbeln keineswegs behagt sie aber hinterdrein nach jahren das alles derb an eigner haut erfahren dann dünkeln sie es käm aus eignem schopf da heißt es denn der meister war ein tropf ein schelm vielleicht denn welcher lehrer spricht die wahrheit uns direkt ins angesicht ein jeder weiß zu mehren wie zu mindern bald ernst bald heiter klug zu frommen kindern mephistopheles zum lernen gibt es freilich eine zeit zum lehren seid ihr merk ich selbst bereit seit manchen monden einigen sonnen erfahrungsfülle habt ihr wohl gewonnen erfahrungswesen schaum und dunst und mit dem geist nicht ebenbürtig gesteht was man von je gewußt es ist durchaus nicht wissenswürdig mephistopheles nach einer pause mich deucht es längst ich war ein tor nun komm ich mir recht schal und albern vor bakka laureus das freut mich sehr da hör ich doch verstand der erste greis den ich vernünftig fand mephistopheles ich suchte nach verborgen goldnem schatze und schauerliche kohlen trug ich fort bakka laureus gesteht nur euer schädel eure glatze ist nicht mehr wert als jene hohlen dort mephistopheles gemütlich du weißt wohl nicht mein freund wie grob du bist bakka laureus im deutschen lügt man wenn man höflich ist mephistopheles der mit seinem rollstuhle immer näher ins prozenium rückt zum parterre hier oben wird mir licht und luft benommen ich finde wohl bei euch ein unterkommen bakka anmaßlich find ich daß zur schlechtsten frist man etwas seyn will wo man nichts mehr ist des menschen leben lebt im blut und wo bewegt das blut sich wie im jüngling so das ist lebendig blut in frischer kraft das neues leben sich aus leben schafft da regt sich alles da wird was getan das schwache fällt das tüchtige tritt heran indessen wir die halbe welt gewonnen was habt ihr denn getan genickt gesonnen geträumt erwogen plan und immer plan gewiß das alter ist ein kaltes fieber im frost von grillenhafter not hat einer dreißig jahr vorüber so ist er schon so gut wie tot am besten wär's euch zeitig tot zu schlagen mephistopheles der teufel hat hier weiter nichts zu sagen bakka laureus wenn ich nicht will so darf kein teufel sein mephistopheles abseits der teufel stellt dir nächstens doch ein bein bakka laureus dies ist der jugend edelster beruf die welt sie war nicht eh ich sie erschuf die sonne führt ich aus dem meer herauf mit mir begann der mond des wechsels lauf da schmückte sich der tag auf meinen wagen die erde grünte blühte mir entgegen auf meinen wink in jener ersten nacht entfaltete sich aller sterne pracht wer außer mir entband euch aller schranken philisterhaft einklemmender gedanken ich aber frei wie mir's im geiste spricht verfolge froh mein innerliches licht und wandle rasch im eigensten entzücken das helle vor mir finsternis im rücken ab mephistopheles original fahr hin in deiner pracht wie würde dich die einsicht kränken wer kann was dummes wer was kluges denken das nicht die vorwelt schon gedacht doch sind wir auch mit diesem nicht gefährdet in wenig jahren wird es anders sein wenn sich der most auch ganz absurd gebärdet es giebt zuletzt doch noch nen wein zu dem jüngern parterre das nicht applaudiert ihr bleibt bei meinem worte kalt euch guten kindern laß ich's gehen bedenkt der teufel der ist alt so werdet alt ihn zu verstehen zweiter akt hochgewölbtes enges gotisches zimmer faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt laboratorium diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe im sinne des mittelalters weitläufige unbehülfliche apparate zu phantastischen zwecken wagner am herde die glocke tönt die fürchterliche durchschauert die berusten mauern nicht länger kann das ungewisse der ernstesten erwartung dauern schon hellen sich die finsternisse schon in der innersten fiole erglüht es wie lebendige kohle ja wie der herrlichste karfunkel verstrahlend blitze durch das dunkel ein helles weißes licht erscheint o daß ich's diesmal nicht verliere ach gott was rasselt an der türe mephistopheles eintretend willkommen es ist gut gemeint wagner ängstlich willkommen zu dem stern der stunde leise doch haltet wort und atem fest im munde ein herrlich werk ist gleich zustand gebracht mephistopheles leiser was gibt es denn wagner leiser es wird ein mensch gemacht mephistopheles ein mensch und welch verliebtes paar habt ihr ins rauchloch eingeschlossen wagner behüte gott wie sonst das zeugen mode war erklären wir für eitel possen der zarte punkt aus dem das leben sprang die holde kraft die aus dem innern drang und nahm und gab bestimmt sich selbst zu zeichnen erst nächstes dann sich fremdes anzueignen die ist von ihrer würde nun entsetzt wenn sich das tier noch weiter dran ergötzt so muß der mensch mit seinen großen gaben doch künftig reinern höhern ursprung haben zum herd gewendet es leuchtet seht nun läßt sich wirklich hoffen daß wenn wir aus vielhundert stoffen durch mischung denn auf mischung kommt es an den menschenstoff gemächlich komponieren in einen kolben verluthieren und ihn gehörig kohobieren so ist das werk im stillen abgethan wieder zum herd gewendet es wird die masse regt sich klarer die überzeugung wahrer wahrer was man an der natur geheimnisvolles pries das wagen wir verständig zu probieren und was sie sonst organisieren ließ das lassen wir mephistopheles wer lange lebt hat viel erfahren nichts neues kann für ihn auf dieser welt geschehn ich habe schon in meinen wanderjahren kristallisiertes menschenvolk gesehn wagner bisher immer aufmerksam auf die fiole es steigt es blitzt es häuft sich an im augenblick ist es getan ein großer vorsatz scheint im anfang toll doch wollen wir des zufalls künftig lachen und so ein hirn das trefflich denken soll wird künftig auch ein denker machen entzückt die fiole betrachtend das glas erklingt von lieblicher gewalt es trübt es klärt sich also muß es werden ich seh in zierlicher gestalt ein artig männlein sich gebärden was wollen wir was will die welt nun mehr denn das geheimnis liegt am tage gebt diesem laute nur gehör er wird zur stimme wird zur sprache homunculus in der viole zu wagner nun väterchen wie steht's es war kein scherz komm drücke mich recht zärtlich an dein herz doch nicht zu fest damit das glas nicht springe das ist die eigenschaft der dinge natürlichem genügt das weltall kaum was künstlich ist verlangt geschlossenen raum zu mephistopheles du aber schalk herr vetter bist du hier im rechten augenblick ich danke dir ein gut geschick führt dich zu uns herein dieweil ich bin muß ich auch tätig sein ich möchte mich sogleich zur arbeit schürzen du bist gewandt die wege mir zu kürzen wagner nur noch ein wort bisher mußt ich mich schämen denn alt und jung bestürmt mich mit problemen zum beispiel nur noch niemand konnt es fassen wie seel und leib so schön zusammenpassen so fest sich halten als um nie zu scheiden und doch den tag sich immerfort verleiden sodann mephistopheles halt ein ich wollte lieber fragen warum sich mann und frau so schlecht vertragen du kommst mein freund hier rüber nie ins reine hier gibt's zu tun das eben will der kleine homunculus was gibt's zu tun mephistopheles auf eine seitentür deutend hier zeige deine gabe wagner immer in die fiole schauend fürwahr du bist ein allerliebster knabe die seitentüre öffnet sich man sieht fausten auf dem lager hingestreckt homunculus erstaunt bedeutend die fiole entschlüpft aus wagner's händen schwebt über faust und beleuchtet ihn schön umgeben klar gewässer im dichten haine fraun die sich entkleiden die allerliebsten das wird immer besser doch eine läßt sich glänzend unterscheiden aus höchstem helden wohl aus götterstamme sie setzt den fuß in das durchsichtige helle des edeln körpers holde lebensflamme kühlt sich im schmiegsamen kristall der welle doch welch getöse rasch bewegter flügel welch sausen plätschern wühlt im glatten spiegel die mädchen fliehn verschüchtert doch allein die königin sie blickt gelassen drein und sieht mit stolzem weiblichem vergnügen der schwäne fürsten ihrem knie sich schmiegen zu dringlich zahm er scheint sich zu gewöhnen auf einmal aber steigt ein dunst empor und deckt mit dicht gewebtem flor die lieblichste von allen szenen mephistopheles was du nicht alles zu erzählen hast so klein du bist so groß bist du phantast ich sehe nichts homunculus das glaub ich du aus norden im nebelalter jung geworden im wust von rittertum und pfefferei wo wäre da dein auge frei im düstern bist du nur zu hause umherschauend verbräunt gestein bemodert widrig spitzbögig schnorkelhaftest niedrig erwacht uns dieser gibt es neue not er bleibt gleich auf der stelle tot waldquellen schwäne nackte schönen das war sein ahnungsvoller traum wie wollt er sich hierher gewöhnen ich der bequemste duld es kaum nun fort mit ihm mephistopheles der ausweg soll mich freuen homunculus befiel den krieger in die schlacht das mädchen führe du zum reihen so ist gleich alles abgemacht jetzt eben wie ich schnell bedacht ist klassische walpurgis nacht das beste was begegnen könnte bringt ihn zu seinem elemente mephistopheles dergleichen hab ich nie vernommen homunculus wie wollt es auch zu euren ohren kommen romantische gespenster kennt ihr nur allein ein echt gespenst auch klassisch hat's zu sein mephistopheles wohin denn aber soll die fahrt sich regen mich widern schon antikische kollegen homunculus nordwestlich satan ist dein lustrevier südöstlich diesmal aber segeln wir an großer fläche fließt umbuscht umbaumt in still und feuchten buchten die ebne dehnt sich zu der berge schluchten und oben liegt pharsalus alt und neu mephistopheles o weh hinweg und laßt mir jene streite von tyrannei und sklaverei bei seite mich langweilt's denn kaum ist's abgetan so fangen sie von vorne wieder an und keiner merkt es ist doch nur geneckt vom asmodeus der dahinter steckt sie streiten sich so heißt's um freiheitsrechte genau besehn sind's knechte gegen knechte homunculus den menschen laß ihr widerspenstig wesen ein jeder muss sich wehren wie er kann vom knaben auf so wird's zuletzt ein mann hier fragt's sich nur wie dieser kann genesen hast du ein mittel so erprobe's hier vermagst du's nicht so überlaß es mir mephistopheles manch brockenstückchen wäre durchzuproben doch heidenriegel find ich vorgeschoben das griechenvolk es taugte nie recht viel doch blendet's euch mit freiem sinnenspiel verlockt des menschen brust zu heitern sünden die unsern wird man immer düster finden und nun was soll's homunculus du bist ja sonst nicht blöde und wenn ich von thessalischen hexen rede so denk ich hab ich was gesagt mephistopheles lüstern thessalische hexen wohl das sind personen nach denen hab ich lang gefragt mit ihnen nacht für nacht zu wohnen ich glaube nicht daß es behagt doch zum besuch versuch homunculus den mantel her und um den ritter umgeschlagen der lappen wird euch wie bisher den einen mit dem andern tragen ich leuchte vor wagner ängstlich und ich homunculus eh nun du bleibst zu hause wichtigstes zu tun entfalte du die alten pergamente nach vorschrift sammle lebenselemente und füge sie mit vorsicht eins ans andre das was bedenke mehr bedenke wie indessen ich ein stückchen welt durchwandre entdeck ich wohl das tüpfchen auf das i dann ist der große zweck erreicht solch einen lohn verdient ein solches streben gold ehre ruhm gesundes langes leben und wissenschaft und tugend auch vielleicht leb wohl wagner betrübt leb wohl das drückt das herz mir nieder ich fürchte schon ich seh dich niemals wieder mephistopheles nun zum penaios frisch hinab herr vetter ist nicht zu verachten ad am ende hängen wir doch ab von kreaturen die wir machten zweiter akt laboratorium faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt klassische walpurgis nacht diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt klassische walpurgis nacht pharsalische felder finsternis errichto zum schauderfeste dieser nacht wie öfter schon tret ich einher errichto ich die düstere nicht so abscheulich wie die leidigen dichter mich im übermaß verlästern endigen sie doch nie in lob und tadel überbleicht erscheint mir schon von grauer zelten woge weit das tal dahin als nachtgesicht der sorg und grauenvollsten nacht wie oft schon wiederholt sich's wird sich immerfort ins ewige wiederholen keiner gönnt das reich dem andern dem gönnt's keiner der's mit kraft erwarb und kräftig herrscht denn jeder der sein innres selbst nicht zu regieren weiß regierte gar zu gern des nachbars willen eignem stolzem sinn gemäß hier aber ward ein großes beispiel durchgekämpft wie sich gewalt gewaltigerm entgegenstellt der freiheit holder tausend blumiger kranz zerreißt der starre lorbeer sich ums haupt des herrschers biegt hier träumte magnus früher größe blütentag dem schwanken zünglein lauschend wachte caesar dort das wird sich messen weiß die welt doch wems gelang wachfeuer glühen rote flammen spendende der boden haucht vergoßnen blutes widerschein und angelockt von seltenem wunderglanz der nacht versammelt sich hellenischer sage legion um alle feuer schwankt unsicher oder sitzt behaglich alter tage fabelhaft gebild der mond zwar unvollkommen aber leuchtend hell erhebt sich milden glanz verbreitend überall der zelten trug verschwindet feuer brennen blau doch über mir welch unerwartet meteor es leuchtet und beleuchtet körperlichen ball ich wittre leben da geziemen will mirs nicht lebendigem zu nahen dem ich schädlich bin das bringt mir bösen ruf und frommt mir nicht schon sinkt es nieder weich ich aus mit wohlbedacht entfernt sich die luftfahrer oben homunculus schwebe noch einmal die runde über flamm und schaudergrauen ist es doch in tal und grunde gar gespenstig anzuschauen mephistopheles seh ich wie durchs alte fenster in des nordens wust und graus ganz abscheuliche gespenster bin ich hier wie dort zu haus homunculus sieh da schreitet eine lange weiten schrittes vor uns hin mephistopheles ist es doch als wär ihr bange sah uns durch die lüfte ziehn homunculus laß sie schreiten setz ihn nieder deinen ritter und sogleich kehret ihm das leben wieder denn er suchts im fabelreich faust den boden berührend wo ist sie homunculus wüßtens nicht zu sagen doch hier wahrscheinlich zu erfragen in eile magst du ehes tagt von flamm zu flamme spürend gehen wer zu den müttern sich gewagt hat weiter nichts zu überstehen mephistopheles auch ich bin hier an meinem teil doch wüßt ich beßres nicht zu unserm heil als jeder möge durch die feuer versuchen sich sein eigen abenteuer dann um uns wieder zu vereinen laß deine leuchte kleiner tönend scheinen homunculus so soll es blitzen soll es klingen das glas dröhnt und leuchtet gewaltig nun frisch zu neuen wunderdingen faust allein wo ist sie frage jetzt nicht weiter nach was nicht die scholle die sie trug die welle nicht die ihr entgegenschlug so ist's die luft die ihre sprache sprach hier durch ein wunder hier in griechenland ich fühlte gleich den boden wo ich stand wie mich den schläfer frisch ein geist durchglüte so steh ich ein antheus an gemüte und find ich hier das seltsamste beisammen durchforsch ich ernst dies labyrinth der flammen entfernt sich mephistopheles umherspürend und wie ich diese feuerchen durchschweife so find ich mich doch ganz und gar entfremdet fast alles nackt nur hie und da behemdet die sphinxe schamlos unverschämt die greife und was nicht alles lockig und beflügelt von vorn und hinten sich im auge spiegelt zwar sind auch wir von herzen unanständig doch das antike find ich zu lebendig das müßte man mit neustem sinn bemeistern und mannigfaltig modisch überkleistern ein widrig volk doch darf michs nicht verdrießen als neuer gast anständig sie zu grüßen glück zu den schönen fraun den klugen greisen greif schnarrend nicht greisen greifen niemand hört es gern daß man ihn greis nennt jedem worte klingt der ursprung nach wo es sich her bedingt grau grämlich grießgram gräulich gräber grimmig etymologisch gleicher weise stimmig verstimmen uns mephistopheles und doch nicht abzuschweifen gefällt das grei im ehrentitel greifen greif wie oben und immer sofort natürlich die verwandtschaft ist erprobt zwar oft gescholten mehr jedoch gelobt man greife nun nach mädchen kronen gold dem greifenden ist meist fortuna hold ameisen von der kolossalen art ihr sprecht von gold wir hatten viel gesammelt in fels und höhlen heimlich eingerammelt das arimaspenvolk hat's ausgespürt sie lachen dort wie weit sie's weggeführt greife wir wollen sie schon zum geständnis bringen arimaspen nur nicht in freier jubelnacht bis morgen ist's alles durchgebracht es wird uns diesmal wohl gelingen mephistopheles hat sich zwischen die sphinxe gesetzt wie leicht und gern ich mich hierher gewöhne denn ich verstehe mann für mann sphinx wir hauchen unsre geistertöne und ihr verkörpert sie alsdann jetzt nenne dich bis wir dich weiter kennen mephistopheles mit vielen namen glaubt man mich zu nennen sind briten hier sie reisen sonst so viel schlachtfeldern nachzuspüren wasserfällen gestürzten mauern klassisch dumpfen stellen das wäre hier für sie ein würdig ziel sie zeugten auch im alten bühnenspiel sah man mich dort als old iniquity wie kam man drauf mephistopheles ich weiß es selbst nicht wie mag sein hast du von sternen einige kunde was sagst du zu der gegenwärtigen stunde mephistopheles aufschauend stern schießt nach stern beschnittner mond scheint helle und mir ist wohl an dieser trauten stelle ich wärme mich an deinem löwen fälle hinauf sich zu versteigen wer zum schaden gib rätsel auf gib allenfalls scharaden sphinx sprich nur dich selbst aus wird schon rätsel sein versuch einmal dich innigst aufzulösen dem frommen manne nötig wie dem bösen dem ein plastron asketisch zu rapieren kumpan dem andern tolles zu vollführen und beides nur um zeus zu amüsieren erster greif schnarrend den mag ich nicht zweiter greif stärker schnarrend was will uns der beide der garstige gehöret nicht hierher mephistopheles brutal du glaubst vielleicht des gastes nägel krauen nicht auch so gut wie deine scharfen klauen versuch's einmal du magst nur immer bleiben wird dies doch selbst aus unsrer mitte treiben in deinem lande tut dir was zugute doch irr ich nicht hier ist dir schlecht zumute mephistopheles du bist recht appetitlich oben anzuschauen doch unten hin die bestie macht mir grauen sphinx du falscher kommst zu deiner bittern buße denn unsre tatzen sind gesund dir mit verschrumpftem pferdefuße behagt es nicht in unserm bund sirenen präludieren oben mephistopheles wer sind die vögel in den ästen der stromes pappeln hingewiegt sphinx gewahrt euch nur die allerbesten hat solch ein singsang schon besiegt sirenen ach was wollt ihr euch verwöhnen in dem häßlich wunderbaren horcht wir kommen hier zu scharen und in wohlgestimmten tönen so geziemet es sirenen sphinx sie verspottend in derselben melodie nötigt sie herabzusteigen sie verbergen in den zweigen ihre garstigen habichtskrallen euch verderblich anzufallen wenn ihr euer ohr verleiht sirenen weg das hassen weg das neiden sammeln wir die klarsten freuden unterm himmel ausgestreut auf dem wasser auf der erde seys die heiterste gebärde die man dem willkommenen beut mephistopheles das sind die saubern neuigkeiten wo aus der kehle von den seiten ein ton sich um den andern pflicht das trallern ist bei mir verloren es krabbelt wohl mir um die ohren allein zum herzen dringt es nicht sprich nicht vom herzen das ist eitel ein lederner verschrumpfter beutel das paßt dir eher zu gesicht faust herantretend wie wunderbar das anschauen tut mir gnüge im widerwärtigen große tüchtige züge ich ahne schon ein günstiges geschick wohin versetzt mich dieser ernste blick auf die sphinxel deutend vor solchen hat einst ödipus gestanden auf die sirenen deutend vor solchen krümmte sich ulys in hänfnen banden auf die ameisen deutend von solchen war der höchste schatz gespart auf die greife deutend von diesen treu und ohne fehl bewahrt vom frischen geiste fühl ich mich durchdrungen gestalten groß groß die erinnerungen mephistopheles sonst hättest du dergleichen weggeflucht doch jetzo scheint es dir zu frommen denn wo man die geliebte sucht sind ungeheuer selbst willkommen faust zu den sphinxen ihr frauenbilder müßt mir rede stehn hat eins der euern helena gesehn sphinxe wir reichen nicht hinauf zu ihren tagen die letztesten hat herkules erschlagen von chiron könntest dus erfragen der sprengt herum in dieser geisternacht wenn er dir steht so hast dus weit gebracht sirenen sollte dir's doch auch nicht fehlen wie ulys bei uns verweilte schmähend nicht vorübereilte wußt er vieles zu erzählen würden alles dir vertrauen wolltest du zu unsern gauen dich ans grüne meer verfügen laß dich edler nicht betrügen statt dass ulys sich binden ließ laß unsern guten rat dich binden kannst du den hohen chiron finden erfährst du was ich dir verhieß faust entfernt sich mephistopheles verdrießlich was krächzt vorbei im flügelschlag so schnell daß man's nicht sehen mag und immer eins dem andern nach den jäger würden sie ermüden sphinx dem sturm des winterwinds vergleichbar als sie des feilen kaum erreichbar es sind die raschen stümpferlieden und wohl gemeint ihr krächzegruß mit geierschnabel und gänsefuß sie möchten gern in unsern kreisen als stammverwandte sich erweisen mephistopheles wie verschüchtert noch anderes zeug zischt zwischendrein vor diesen sei euch ja nicht bange es sind die köpfe der lernäischen schlange vom rumpf getrennt und glauben was zu sein doch sagt was soll nur aus euch werden was für unruhige gebärden wo wollt ihr hin begebt euch fort ich sehe jener chorus dort macht euch zum wendehals bezwingt euch nicht geht hin begrüßt manch reizendes gesicht die lamiensinns lustfeine dirnen mit lächelmund und frechen stirnen wie sie dem satyrvolk behagen ein bocksfuß darf dort alles wagen mephistopheles ihr bleibt doch hier daß ich euch wieder finde sphinx ja mische dich zum luftigen gesinde wir von ägypten her sind längst gewohnt daß unser eins in tausend jahre thront und respektirt nur unsre lage so regeln wir die mond und sonnentage sitzen vor den pyramiden zu der völker hochgericht über schwemmung krieg und frieden und verziehen kein gesicht penaios umgeben von gewässern und nymphen penaios rege dich du schilfgeflüster hauche leise rohrgeschwister säuselt leichte weidensträuche lispelt pappel zitterzweige unterbrochnen träumen zu weckt mich doch ein grauslich wittern heimlich allbewegend zittern aus dem wallestrom und ruh faust an den fluß tretend hör ich recht so muß ich glauben hinter den verschränkten lauben dieser zweige dieser stauden tönt ein menschen ähnlichs lauten scheint die welle doch ein schwätzen lüftlein wie ein scherz ergötzen nymphen zu faust am besten geschäh dir du legtest dich nieder erholtest im kühlen ermüdete glieder genössest der immer dich meidenden ruh wir säuseln wir rieseln wir flüstern dir zu faust ich wache ja o laßt sie walten die unvergleichlichen gestalten wie sie dorthin mein auge schickt so wunderbar bin ich durchdrungen sinds träume sinds erinnerungen schon einmal warst du so beglückt gewässer schleichen durch die frische der dichten sanft bewegten büsche nicht rauschen sie sie rieseln kaum von allen seiten hundert quellen vereinen sich im reinlich hellen zum bade flach vertieften raum gesunde junge frauenglieder vom feuchten spiegel doppelt wieder ergötztem auge zugebracht gesellig dann und fröhlich badend erdreistet schwimmend furchtsam wartend geschrei zuletzt und wasserschlacht vergnügen sollt ich mich an diesen mein auge sollte hier genießen doch immer weiter strebt mein sinn der blick dringt scharf nach jener hülle das reiche laub der grünen fülle verbirgt die hohe königin wundersam auch schwäne kommen aus den buchten hergeschwommen majestätisch rein bewegt ruhig schwebend zartgesellig aber stolz und selbstgefällig wie sich haupt und schnabel regt einer aber scheint vor allen brüstend kühn sich zu gefallen segelnd rasch durch alle fort sein gefieder bläht sich schwellend welle selbst auf wogen wellend dringt er zu dem heiligen ort die andern schwimmen hin und wieder mit ruhig glänzendem gefieder bald auch in regem prächtigen streit die scheuen mädchen abzulenken daß sie an ihren dienst nicht denken nur an die eigene sicherheit nymphen leget schwestern euer ohr an des ufers grüne stufe hör ich recht so kommt mirs vor als der schall von pferdes hufe wüßt ich nur wer dieser nacht schnelle botschaft zugebracht faust ist mir doch als dröhnt die erde schallend unter eiligem pferde dorthin mein blick ein günstiges geschick soll es mich schon erreichen o wunder ohne gleichen ein reiter kommt herangetrabt er scheint von geist und mut begabt von blendend weißem pferd getragen ich irre nicht ich kenn ihn schon der philira berühmter sohn halt chiron halt ich habe dir zu sagen chiron was gibts was ist's faust bezähme deinen schritt chiron ich raste nicht faust so bitte nimm mich mit chiron sitz auf so kann ich nach belieben fragen wohin des wegs du stehst am ufer hier ich bin bereit dich durch den fluß zu tragen faust aufsitzend wohin du willst für ewig dank ich's dir der große mann der edle pädagog der sich zum ruhm ein heldenvolk erzog den schönen kreis der edeln argonauten und alle die des dichters welt erbauten chiron das lassen wir an seinem ort selbst pallas kommt als mentor nicht zu ehren am ende treiben sie's nach ihrer weise fort als wenn sie nicht erzogen wären faust den arzt der jede pflanze nennt die wurzeln bis ins tiefste kennt dem kranken heil dem wunden linderung schafft umarm ich hier in geist und körper kraft chiron wart neben mir ein held verletzt da wußt ich hülf und rat zu schaffen doch ließ ich meine kunst zuletzt den wurzelweibern und den pfaffen faust du bist der wahre große mann der lobeswort nicht hören kann er sucht bescheiden auszuweichen und tut als gäb es seinesgleichen chiron du scheinest mir geschickt zu heucheln dem fürsten wie dem volk zu schmeicheln faust so wirst du mir denn doch gestehn du hast die größten deiner zeit gesehn dem edelsten in taten nachgestrebt halb göttlich ernst die tage durchgelebt doch unter den heroischen gestalten wen hast du für den tüchtigsten gehalten chiron im heeren argonauten kreise war jeder brav nach seiner eignen weise und nach der kraft die ihn beseelte konnt er genügen wo es andern fehlte die dioskuren haben stets gesiegt wo jugend füll und schönheit überwiegt entschluß und schnelle tat zu andrer heil den boriaden ward's zum schönen teil nachsinnend kräftig klug im rat bequem so herrschte jason frauen angenehm dann orpheus zart und immer still bedächtig schlug er die leier allen übermächtig scharfsichtig lynkeus der bei tag und nacht das heilige schiff durch klipp und strand gebracht gesellig nur läßt sich gefahr erproben wenn einer wirkt die andern alle loben faust von herkules willst nichts erwähnen chiron o weh errege nicht mein sehnen ich hatte phöbus nie gesehen noch ares hermes wie sie heißen da sah ich mir vor augen stehen was alle menschen göttlich preisen so war er ein geborener könig als jüngling herrlichst anzuschauen dem eltern bruder untertänig und auch den allerliebsten frauen den zweiten zeugt nicht gaia wieder nicht führt ihn hebe himmel ein vergebens mühen sich die lieder vergebens quälen sie den stein faust so sehr auch bildner auf ihn pochen so herrlich kam er nie zur schau vom schönsten mann hast du gesprochen nun sprich auch von der schönsten frau chiron was frauenschönheit will nichts heißen ist gar zu oft ein starres bild nur solch ein wesen kann ich preisen das froh und lebenslustig quillt die schöne bleibt sich selber selig die anmut macht unwiderstehlich wie helena da ich sie trug faust du trugst sie chiron ja auf diesem rücken faust bin ich nicht schon verwirrt genug und solch ein sitz muß mich beglücken chiron sie fasste so mich in das haar wie du es tust faust o ganz und gar verlier ich mich erzähle wie sie ist mein einziges begehren woher wohin ach trugst du sie chiron die frage läßt sich leicht gewähren die die oskuren hatten jener zeit das schwesterchen aus räuberfaust befreit doch diese nicht gewohnt besiegt zu sein ermannten sich und stürmten hinterdrein da hielten der geschwister eiligen lauf die sümpfe bei eleusis auf die brüder warteten ich patschte schwamm hinüber da sprang sie ab und streichelte die feuchte mähne schmeichelte und dankte lieblich klug und selbstbewusst wie war sie reizend jung des alten lust faust erst sieben jahr chiron ich seh die philologen sie haben dich so wie sich selbst betrogen ganz eigen ist's mit mythologischer frau der dichter bringt sie wie er's braucht zur schau nie wird sie mündig wird nicht alt stets appetitlicher gestalt wird jung entführt im alter noch umfreit genug den poeten bindet keine zeit faust so sei auch sie durch keine zeit gebunden hat doch achill auf ferä sie gefunden selbst außer aller zeit welch seltenes glück errungen liebe gegen das geschick und soll ich nicht sehn süchtigster gewalt ins leben ziehn die einzigste gestalt das ewige wesen göttern ebenbürtig so groß als zart so hehr als liebenswürdig du sahst sie einst heut hab ich sie gesehn so schön wie reizend wie ersehnt so schön nun ist mein sinn mein wesen streng umfangen ich lebe nicht kann ich sie nicht erlangen chiron mein fremder mann als mensch bist du entzückt doch unter geistern scheinst du wohl verrückt nun trifft sich's hier zu deinem glücke denn alle ja nur wenig augenblicke pfleg ich bei manto vorzutreten der tochter im stillen beten fleht sie zum vater daß zu seiner ehre er endlich doch der erste sinn verkläre und vom verwegnen totschlag sie bekehre die liebste mir aus der sibyllengilde nicht fratzenhaft bewegt wohltätig milde ihr glückt es wohl bei einigem verweilen mit wurzelkräften dich von grund zu heilen faust geheilt will ich nicht sein mein sinn ist mächtig da wär ich ja wie andre niederträchtig chiron versäume nicht das heil der edeln quelle geschwind herab wir sind zur stelle faust sag an wohin hast du in grauser nacht durch kiesgewässer mich ans land gebracht hier trotzten rom und griechenland im streite penaios rechts links den olymp zur seite das größte reich das sich im sand verliert der könig flieht der bürger triumphiert blick auf hier steht bedeutend nah im mondenschein der ewige tempel da manto inwendig träumend von pferdeshufe erklingt die heilige stufe halbgötter treten heran chiron ganz recht nur die augen aufgetan manto erwachend willkommen ich seh du bleibst nicht aus chiron steht dir doch auch dein tempelhaus manto streifst du du noch immer unermüdet chiron wohnst du noch immer still umfriedet indes zu kreisen mich erfreut ich harre mich umkreist die zeit und dieser chiron die verrufne nacht hat strudelnd ihn hierher gebracht hellenen mit verrückten sinnen hellenen will er sich gewinnen und weiß nicht wie und wo beginnen asklepischer kur vor andern wert manto den lieb ich der unmögliches begehrt chiron ist schon weit weg tritt ein verwegner sollst dich freuen der dunkle gang führt zu persephoneen in des olympus hohlem fuß lauscht sie geheim verbotnem gruß hier hab ich einst den orpheus eingeschwärzt benutze es besser frisch beherzt sie steigen hinab klassische walpurgis nacht faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt am obern penaios wie zuvor sirenen stürzt euch in penaios flut plätschern ziemt es da zu schwimmen lied um lieder und anzustimmen dem unseligen volk zu gut ohne wasser ist kein heil führen wir mit hellem heere eilig zum ägäischen meere wird uns jede lust zu theil erdbeben schäumend kehrt die welle wieder fließt nicht mehr im bett darnieder grund erbebt das wasser staucht kies und ufer berstend raucht flüchten wir kommt alle kommt niemand dem das wunder frommt fort ihr edeln frohe gäste zu dem seh ich heitern feste blinkend wo die zitterwellen ufer netzend leise schwellen da wo luna doppelt leuchtet uns mit heiligem tau befeuchtet doch dein frei bewegtes leben hier ein ängstlich erdebeben eile jeder kluge fort schauderhaft ist's um den ort seismos in der tiefe brummend und polternd einmal noch mit kraft geschoben mit den schultern brav gehoben so gelangen wir nach oben wo uns alles weichen muß welch ein widerwärtig zittern häßlich grausenhaftes wittern welch ein schwanken welches beben schaukelnd hin und wider streben welch unleidlicher verdruß doch wir ändern nicht die stelle brächelos die ganze hölle nun erhebt sich ein gewölbe wundersam es ist derselbe jener alte längst ergraute der die insel delos baute einer kreisenden zulieb aus der wog empor sie trieb er mit streben drängen drücken arme straff gekrümmt den rücken wie ein atlas an gebärde hebt er boden rasen erde kies und grieß und sand und letten unsres ufers stille betten so zerreißt er eine strecke quer des tales ruhige decke angestrengtest nimmer müde kolossal karyatide trägt ein furchtbar steingerüste noch im boden bis zur büste weiter aber soll's nicht kommen sphinxe haben platz genommen seismos das hab ich ganz allein vermittelt man wird mir's endlich zugestehn und hätt ich nicht geschüttelt und gerüttelt wie wäre diese welt so schön wie ständen eure berge droben in prächtig reinem ätherblau hätt ich sie nicht hervorgeschoben zu malerisch entzückter schau als angesichts der höchsten ahnen der nacht des chaos ich mich stark betrug und in gesellschaft von titanen mit pelion und ossa als mit ballen schlug wir tollten fort in jugendlicher hitze bis überdrüssig noch zuletzt wir dem parnas als eine doppelmütze die beiden berge frevelnd aufgesetzt apollen hält ein froh verweilen dort nun mit seliger musen chor selbst jupitern und seinen donnerkeilen hob ich den sessel hoch empor jetzt so mit ungeheuerm streben drang aus dem abgrund ich herauf und fordre laut zu neuem leben mir fröhliche bewohner auf uralt müßte man gestehen sei das hier emporgebirgte hätten wir nicht selbst gesehen wie sich's aus dem boden wirkte bewuschter wald verbreitet sich hinan noch drängt sich fels auf fels bewegt heran ein sphinx wird sich daran nicht kehren wir lassen uns im heiligen sitz nicht stören greife gold in blättchen gold in flittern durch die ritzen seh ich zittern lasst euch solchen schatz nicht rauben imsen auf es auszuklauben chor der ameisen wie ihn die riesigen emporgeschoben ihr zappelfüßigen geschwind nach oben behendest aus und ein in solchen ritzen ist jedes bröselein wert zu besitzen das aller mindeste müßt ihr entdecken auf das geschwindeste in allen ecken allemsig müßt ihr sein ihr wimmelt scharen nur mit dem gold herein den berg lasst fahren greife herein herein nur gold zuhauf wir legen unsre klauen drauf sind riegel von der besten art der größte schatz ist wohl verwahrt pygmäen haben wirklich platz genommen wissen nicht wie es geschah fraget nicht woher wir kommen denn wir sind nun einmal da zu des lebens lustigem sitze eignet sich ein jedes land zeigt sich eine felsenritze ist auch schon der zwerg zur hand zwerg und zwergin rasch zum fleiße musterhaft ein jedes paar weiß nicht ob es gleicher weise schon im paradiese war doch wir findens hier zum besten segnen dankbar unsern stern denn im osten wie im westen zeugt die mutter erde gern daktyle hat sie in einer nacht die kleinen hervorgebracht sie wird die kleinsten erzeugen finden auch ihres gleichen pygmäen älteste eilet bequemen sitz einzunehmen eilig zum werke schnelle für stärke noch ist es friede baut euch die schmiede harnisch und waffen dem heer zu schaffen ihr imsen alle rührigem schwalle schafft uns metalle und ihr daktyle kleinste so viele euch sei befohlen hölzer zu holen schichtet zusammen heimliche flammen schaffet uns kohlen generalissimus mit pfeil und bogen frisch ausgezogen an jenem weiher schießt mir die reiher unzählig nistende hochmütig brüstende auf einen ruck alle wie einen daß wir erscheinen mit helm und schmuck imsen und daktyle wer wird uns retten wir schaffen's eisen wir schmieden ketten uns loszureißen ist noch nicht zeitig drum seid geschmeidig die kranische des ibikus mordgeschrei und sterbeklagen ängstlich flügel flatter schlagen welch ein ächzen welch gestöhn dringt herauf zu unsern höhn alle sind sie schon ertötet seh von ihrem blut gerötet mißgestaltete begierde raubt des reihers edle zierde weht sie doch schon auf dem helme dieser fettbauch krummbein schelme ihr genossen unsres heeres reihenwanderer des meeres euch berufen wir zur rache in so nah verwandter sache keiner spare kraft und blut ewige feindschaft dieser brut zerstreuen sich krächzend in den lüften mephistopheles in der ebene die nordischen hexen wußt ich wohl zu meistern mir wird's nicht just mit diesen fremden geistern der blocksberg bleibt ein gar bequem lokal wo man auch sei man findet sich zumal frau ilse wacht für uns auf ihrem stein auf seiner höh wird heinrich munter sein die schnarcher schnauzen zwar das elend an doch alles ist für tausend jahr getan wer weiß denn hier nur wo er geht und steht ob unter ihm sich nicht der boden bläht ich wandle lustig durch ein glattes tal und hinter mir erhebt sich auf einmal ein berg zwar kaum ein berg zu nennen von meinen sphinxen mich jedoch zu trennen schon hoch genug hier zuckt noch manches feuer das tal hinab und flammt ums abenteuer noch tanzt und schwebt mir lockend weichend vor spitzbübig gaukelnd der galante chor nur sachte drauf allzu gewohnt ans naschen wie es auch sei man sucht was zu erhaschen lamien den mephistopheles nach sich ziehend geschwind geschwinder und immer weiter dann wieder zaudernd geschwätzig plaudernd es ist so heiter den alten sünder uns nachzuziehen zu schwerer buße mit starrem fuße kommt er gehölpert einhergestolpert er schleppt das bein wie wir ihn fliehn uns hinterdrein mephistopheles stillstehend verflucht geschick betrogne mahnsen von adam her verführte hansen alt wird man wohl wär aber klug warst du nicht schon vernacht genug man weiß das volk taugt aus dem grunde nichts geschnürten leibs geschminkten angesichts nichts haben sie gesundes zu erwiedern wo man sie anfaßt morsch in allen gliedern man weiß man sieht's man kann es greifen und dennoch tanzt man wenn die luder pfeifen lamien innehaltend halt er besinnt sich zaudert steht entgegnet ihm daß er euch nicht entgeht mephistopheles fortschreitend nur zu und lass dich ins gewebe der zweifelei nicht törig ein denn wenn es keine hexen gäbe wer teufel möchte teufel sein lamien anmuthigst kreisen wir um diesen helden liebe wird in seinem herzen sich gewiß für eine melden mephistopheles zwar bei ungewissem schimmer scheint ihr hübsche frauenzimmer und so möcht ich euch nicht schelten empuse eindringend auch nicht mich als eine solche laßt mich ein in eure folge die ist in unserm kreis zuviel verdirbt doch immer unser spiel empuse zu mephistopheles begrüßt von mymischen empuse der trauten mit dem eselsfuße du hast nur einen pferdefuß und doch herr vetter schönsten gruß mephistopheles hier dacht ich lauter unbekannte und finde leider nah verwandte es ist ein altes buch zu blättern vom harz bis hellas immer vettern empuse entschieden weiß ich gleich zu handeln in vieles könnt ich mich verwandeln doch euch zu ehren hab ich jetzt das eselsköpfchen aufgesetzt mephistopheles ich merk es hat bei diesen leuten verwandtschaft großes zu bedeuten doch mag sich was auch will ereignen den eselskopf möcht ich verleugnen laß diese garstige sie verscheucht was irgend schön und lieblich deucht was irgend schön und lieblich wär sie kommt heran es ist nicht mehr mephistopheles auch diese mymischen zart und schmächtig sie sind mir allesamt verdächtig und hinter solcher wänglein rosen fürcht ich doch auch metamorphosen lamin versuch es doch sind unserer viele greif zu und hast du glück im spiele erhasche dir das beste los was soll das lüsterne geleier du bist ein miserabler freyer stolzierst ein heer und thust so groß nun mischt er sich in unsre schaaren laßt nach und nach die masken fahren und gebt ihm euer wesen bloß mephistopheles die schönste hab ich mir erlesen sie umfassend o weh mir welch ein dürrer besen eine andere ergreifend und diese schmähliches gesicht verdienst du's besser dünk es nicht mephistopheles die kleine möcht ich mir verfänden la serte schlüpft mir aus den händen und schlangenhaft der glatte zopf dagegen faß ich mir die lange da pack ich eine thyrsusstange den pinienapfel als den kopf wo will's hinaus noch eine dicke an der ich mich vielleicht erquicke zum letztenmal gewagt es sei recht quammig quappig das bezahlen mit hohem preis orientalen doch ach der bovist platzt entzwei lamien fahrt auseinander schwankt und schwebet blitzartig schwarzen flugs umgebet den eingedrungenen hexensohn unsichre schauderhafte kreise schweigsamen fittichs fledermäuse zu wohlfeil kommt er doch davon viel klüger scheint es bin ich nicht geworden absurd ist's hier absurd im norden gespenster hier wie dort vertragt volk und poeten abgeschmackt ist eben hier eine mummenschanz wie überall ein sinnentanz ich griff nach holden maskenzügen und faßte wesen daß michs schauerte ich möchte gerne mich betrügen wenn es nur länger dauerte sich zwischen dem gestein verirrend wo bin ich denn wo will's hinaus das war ein fad nun ist's ein graus ich kam daher auf glatten wegen und jetzt steht mir geröll entgegen vergebens klettr ich auf und nieder wo find ich meine sphinxe wieder so toll hätt ich mir's nicht gedacht ein solch gebirg in einer nacht das heiß ich frischen hexenritt die bringen ihren blocksberg mit orcas vom naturfels herauf hier mein gebirg ist alt steht in ursprünglicher gestalt verehre schroffe felsensteige des pindus letztgedehnte zweige schon stand ich unerschüttert so als über mich pompeius floh daneben das gebild des wahns verschwindet schon beim krähn des hahns dergleichen märchen seh ich oft entstehn und plötzlich wieder untergehn mephistopheles sei ehre dir ehrwürdiges haupt von hoher eichenkraft umlaubt der allerklarste mondenschein dringt nicht zur finsternis herein doch neben am gebüsche zieht ein licht das gar bescheiden glüht wie sich das alles fügen muss fürwahr es ist homunculus woher des wegs du kleingeselle homunculus ich schwebe so von stell zu stelle und möchte gern im besten sinn entstehn voll ungeduld mein glas entzwei zu schlagen allein was ich bisher gesehn hinein da möcht ich mich nicht wagen nur um dir's im vertrauen zu sagen zwei philosophen bin ich auf der spur ich horchte zu es hieß natur natur von diesen will ich mich nicht trennen sie müssen doch das irdische wesen kennen und ich erfahre wohl am ende wohin ich mich am allerklügsten wende mephistopheles das tu auf deine eigene hand denn wo gespenster platz genommen ist auch der philosoph willkommen damit man seiner kunst und gunst sich freue erschafft er gleich ein dutzend neue wenn du nicht irrst kommst du nicht zu verstand willst du entstehn entsteh auf eigene hand homunculus homunculus ein guter rat ist auch nicht zu verschmähen mephistopheles so fahre hin wir wollen's weiter sehn trennen sich anaxagoras zu thalis dein starrer sinn will sich nicht beugen bedarf es weitres dich zu überzeugen thales die welle beugt sich jedem winde gern doch hält sie sich vom schroffen felsen fern anaxagoras durch feuer dunst ist dieser fels zu handen thales im feuchten ist lebendiges erstanden homunculus zwischen beiden laßt mich an eurer seite gehn mir selbst gelüstets zu entstehn anaxagoras hast du o thalis je in einer nacht solch einen berg aus schlamm hervorgebracht thalis nie war natur und ihr lebendiges fließen auf tag und nacht und stunden angewiesen sie bildet regelnd jegliche gestalt und selbst im großen ist es nicht gewalt anaxagoras hier aber war's plutonisch grimmig feuer äolischer dünnste knallkraft ungeheuer durchbrach des flachen bodens alte kruste das neu ein berg sogleich entstehen mußte thalis was wird dadurch nun weiter fortgesetzt er ist auch da und das ist gut zuletzt mit solchem streit verliert man zeit und weile und führt doch nur geduldig volk am seile anaxagoras schnell quillt der berg von myrmidonen die felsen spalten zu bewohnen pygmäen imsen däumerlinge und andre tätig kleine dinge zu homunculus nie hast du großem nachgestrebt ein siedlerisch beschränkt gelebt kannst du zur herrschaft dich gewöhnen so lass ich dich als könig krönen homunculus was sagt mein thales will's nicht raten mit kleinen tut man kleine taten mit großen wird der kleine groß sie hin die schwarze kranichwolke sie droht dem aufgeregten volke und würde so dem könig drohn mit scharfen schnäbeln krallenbeinen sie stechen nieder auf die kleinen verhängnis wetterleuchtet schon ein frevel tötete die reiher um stellend ruhigen friedensweiher doch jener mordgeschosse regen schafft grausam blutigen rache segen erregt der nahverwandten wuth nach der pygmäen frevlem blut was nützt nun schild und helm und speer was hilft der reiherstrahl den zwergen wie sich daktyl und imse bergen schon wankt es flieht es stürzt das heer anaxagoras nach einer pause feierlich konnt ich bisher die unterirdischen loben so wend ich mich in diesem fall nach oben du droben ewig unveraltete dreynamig dreigestaltete dich ruf ich an bei meines volkes weh diana luna hekate du brusterweiternde im tiefsten sinnige du ruhig scheinende gewaltsam innige eröffne deiner schatten grausen schlund die alte macht sei ohne zauber kund pause bin ich zu schnell erhört hat mein flehn nach jenen höhn die ordnung der natur gestört und größer immer größer nahet schon der göttin rund um schriebner thron dem auge furchtbar ungeheuer ins düstre rötet sich sein feuer nicht näher drohend mächtige runde du richtest uns und land und meer zu grunde so wär es war daß dich thessalische frauen in frevelnd magischem vertrauen von deinem pfad herabgesungen verderblichstes dir abgerungen das lichte schild hat sich umdunkelt auf einmal reißt's und blitzt und funkelt welch ein geprassel welch ein zichen ein donnern windgetüm dazwischen demütig zu des thrones stufen verzeiht ich hab es hergerufen wirft sich aufs angesicht thales was dieser mann nicht alles hört und sah ich weiß nicht recht wie uns geschah auch hab ich's nicht mit ihm empfunden gestehen wir es sind verrückte stunden und luna wiegt sich ganz bequem an ihrem platz so wie vor dem homunculus schaut hin nach der pygmäiensitz der berg war rund jetzt ist er spitz ich spürt ein ungeheures prallen der fels war aus dem mond gefallen gleich hat er ohne nachzufragen so freund als feind gequetscht erschlagen doch muß ich solche künste loben die schöpferisch in einer nacht zugleich von unten und von oben dies berggebeu zustand gebracht thales sei ruhig es war nur gedacht sie fahre hin die garstige brut daß du nicht könig warst ist gut nun fort zum heitern meeresfeste dort hofft und ehrt man wundergäste entfernen sich mephistopheles an der gegenseite kletternd da muß ich mich durch steile felsentreppen durch alte eichen starre wurzeln schleppen auf meinem harz der herzige dunst hat was vom pech und das hat meine gunst zunächst der schwefel hier bei diesen griechen ist von dergleichen kaum die spur zu riechen neugierig aber wär ich nach zu spüren womit sie höllenqual und flamme schüren dryas in deinem lande sei einheimisch klug in fremden bist du nicht gewand genug du solltest nicht den sinn zur heimat kehren der heiligen eichen würde hier verehren mephistopheles man denkt an das was man verließ was man gewohnt war bleibt ein paradies doch sagt was in der höhle dort bei schwachem licht sich dreifach hingekauert dryas die vor kyaden wage dich zum ort und sprich sie an wenn dich nicht schauert mephistopheles warum denn nicht ich sehe was und staune so stolz ich bin muß ich mir selbst gestehn dergleichen hab ich nie gesehn die sind ja schlimmer als alraune wird man die urverworfenen sünden im mindesten noch häßlich finden wenn man dies dreigethüm erblickt wir litten sie nicht auf den schwellen der grauen vollsten unsrer höllen hier wurzelt's in der schönheit land das wird mit ruhm antik genannt sie regen sich sie scheinen mich zu spüren sie zwitschern pfeifend fledermaus vampyren vor kyaden gebt mir das auge schwestern daß es frage wer sich so nah an unsre tempel wage mephistopheles verehrteste erlaubt mir euch zu nah'n und euern segen dreifach zu empfah'n ich trete vor zwar noch als unbekannter doch irr ich nicht weitläufiger verwandter altwürdige götter hab ich schon erblickt vor obst und rea tiefstens mich gebückt die parzen selbst des chaos eure schwestern ich sah sie gestern oder ehe gestern doch euresgleichen hab ich nie erblickt ich schweige nun und fühle mich entzückt vor kyaden er scheint verstand zu haben dieser geist mephistopheles nur wundert's mich daß euch kein dichter preist und sagt wie kam's wie konnte das geschehn im bilde hab ich nie euch würdigste gesehn versuch's der meißel doch euch zu erreichen nicht juno pallas venus und dergleichen vor kyaden versenkt in einsamkeit und stillste nacht hat unser drei noch nie daran gedacht wie sollt es auch da ihr der welt entrückt hier niemand seht und niemand euch erblickt da müsstet ihr an solchen orten wohnen wo pracht und kunst auf gleichem sitze thronen wo jeden tag behend im doppelschritt ein marmorblock als held ins leben tritt wo vor kyaden schweige still und gib uns kein gelüsten was hülf es uns und wenn wir's besser wüßten in nacht geboren nächtlichem verwandt beinah uns selbst ganz allen unbekannt mephistopheles in solchem fall hat es nicht viel zu sagen man kann sich selbst auch andern übertragen euch dreien gnügt ein auge gnügt ein zahn da ging es wohl auch mythologisch an in zwei die wesenheit der drei zu fassen der dritten bildnis mir zu überlassen auf kurze zeit eine wie dünkt's euch ging es an die andern versuchen wir's doch ohne aug und zahn mephistopheles nun hab dir grad das beste weggenommen wie wurde da das strengste bild vollkommen eine drück du ein auge zu ist leicht geschehn laß also fort den einen raffzahn sehn und im profil wirst du sogleich erreichen geschwisterlich vollkommen uns zu gleichen mephistopheles viel eher es sei vor kiaden es sei mephistopheles als vor kyas im profil da steh ich schon des chaos viel geliebter sohn vor kiaden des chaos töchter sind wir unbestritten mephistopheles man schild mich nun o schmach herm afroditen vor kiaden in neuen drei der schwestern welche schöne wir haben zwei der augen zwei der zähne mephistopheles vor aller augen muss ich mich verstecken im höllenfuhl die teufel zu erschrecken ab ende von zweiter akt am obern penaios faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt felsbuchten des ägäischen meers felsbuchten des ägäischen meers mond im zenith fahrend sirenen auf den klippen umhergelagert flöthend und singend haben sonst bei nächtigem grauen dich thessalische zauberfrauen frevelhaft herabgezogen blicke ruhig von dem bogen dieser nacht auf zitterwogen milde blitzend glanzgewimmel und erleuchte das getümmel das sich aus den wogen hebt dir zu jedem dienst erbötig schöne luna sei uns gnädig nereiden und tritonen als meerwunder tönet laut in schärfern tönen die das breite meer durchdröhnen volk der tiefe ruft fortan vor des sturmes grausen schlünden wischen wir zu stillsten gründen holder sang zieht uns heran seht wie wir im hoch entzücken uns mit goldnen ketten schmücken auch zu kron und edelsteinen spang und gürtelschmuck vereinen alles das ist eure frucht schätze scheiternd hier verschlungen habt ihr uns herangesungen ihr dämonen unserer bucht sirenen wissenswohl in meeresfrische glatt behagen sich die fische schwanken lebens ohne leid doch ihr festlich regen scharen heute möchten wir erfahren daß ihr mehr als fische seid nereiden und tritonen ehe wir hierher gekommen haben wirs zu sinn genommen schwestern brüder jetzt geschwind heut bedarf's der kleinsten reise zum vollgültigsten beweise daß wir mehr als fische sind entfernen sich sirenen fort sind sie im nu nach samothrace geradezu verschwunden mit günstigem wind was denken sie zu vollführen im reiche der hohen karbieren sind götter wundersam eigen die sich immerfort selbst erzeugen und niemals wissen was sie sind bleibe auf deinen höhn holde luna gnädig stehn daß es nächtig verbleibe uns der tag nicht vertreibe thales am ufer zu homunculus ich führte dich zum alten nereus gern zwar sind wir nicht von seiner höhle fern doch hat er einen harten kopf der widerwärtige sauertopf das ganze menschliche geschlecht macht's ihm dem grießgram nimmer recht doch ist die zukunft ihm entdeckt dafür hat jedermann respekt und ehret ihn auf seinem pfosten auch hat er manchem wohlgethan homunculus probieren wir's und klopfen an nicht gleich wird's glas und flamme kosten nereus sind's menschen stimmen die mein ohr vernimmt wie es mir gleich im tiefsten herzen grimmt gebilde strebsam götter zu erreichen und doch verdammt sich immer selbst zu gleichen seit alten jahren konnt ich göttlich ruhn doch trieb mich's an den besten wohlzutun und schau dich dann zuletzt vollbrachte taten so war es ganz als hätt ich nicht geraten thales und doch o greis des meers vertraut man dir du bist der weise treib uns nicht von hier schau diese flamme menschen ähnlich zwar sie deinem rat ergibt sich ganz und gar nereus was rat hat rat bei menschen je gegolten ein gutes wort erstarrt im harten ohr so oft auch tat sich grimmig selbst gescholten bleibt doch das volk selbst willig wie zuvor wie hab ich paris väterlich gewarnt eh sein gelüst ein fremdes weib umgarnt am griechischen ufer stand er kühnlich da ihm kündet ich was ich im geiste sah die lüfte qualmend überströmend rot gebälke glühend unten mord und tod trojas gerichtstag rhythmisch festgebannt jahrtausenden so schrecklich als gekannt des alten wort dem frechen schien's ein spiel er folgte seiner lust und ilion viel ein riesenleichnam starr nach langer qual des pindus adlern gar willkommnes mahl ulyssen auch sagt ich ihm nicht voraus der zirze listen des zyklopengraus das zaudern sein der seinen leichten sinn und was nicht alles bracht ihm das gewinn bis viel geschaukelt ihn doch spät genug der woge gunst an gastlich ufer trug thales dem weisen mann gibt solch betragen qual der gute doch versucht es noch einmal ein quäntchen danks wird hoch ihn zu vergnügen die zentner undanks völlig überwiegen denn nichts geringes haben wir zu flehn der knabe da wünscht weislich zu entstehn nereus verderbt mir nicht den seltensten humor ganz andres steht mir heute noch bevor die töchter hab ich alle herbeschieden die grazien des meeres die doriden nicht der olymp nicht euer bogen trägt ein schön gebild das sich so zierlich regt sie werfen sich an mutigster gebärde vom wasserdrachen auf neptunus pferde dem element aufs zarteste vereint daß selbst der schaum sie noch zu heben scheint im farbenspiel von venus muschelwagen kommt galatee die schönste nun getragen die seit sich kypris von uns abgekehrt in paphos wird als göttin selbst verehrt und so besitzt die holde lange schon als erbin tempelstadt und wagenthron hinweg es ziemt in vaterfreudenstunde nicht hass dem herzen scheltwort nicht dem munde hinweg zu proteus fragt den wundermann wie man entstehn und sich verwandeln kann entfernt sich gegen das meer thales wir haben nichts durch diesen schritt gewonnen trifft man auch proteus gleich ist er zerronnen und steht er euch so sagt er nur zuletzt was staunen macht und in verwirrung setzt du bist einmal bedürftig solchen rats versuchen wir's und wandeln unsers pfads entfernen sich sirenen oben auf dem felsen was sehen wir von weiten das wellenreich durchgleiten als wie nach windes regel anzögenweiße segel so hell sind sie zu schauen verklärte meeresfrauen lasst uns herunter klimmen vernehmt ihr doch die stimmen nereiden und tritonen was wir auf händen tragen soll allen euch behagen schelonens riesen schilde entglänzt ein streng gebilde sind götter die wir bringen müßt hohe lieder singen sirenen klein von gestalt groß von gewalt der scheiternden retter uralt verehrte götter nereiden und tritonen wir bringen die kabiren ein friedlich fest zu führen denn wo sie heilig walten neptun wird freundlich schalten sirenen wir stehen euch nach wenn ein schiff zerbrach unwiderstehbar an kraft schützt ihr die mannschaft nereiden und tritonen drei haben wir mitgenommen der vierte wollte nicht kommen er sagte er sei der rechte der für sie alle dächte sirenen ein gott den andern gott macht wohl zu spott ehrt ihr alle gnaden fürchtet jeden schaden nereiden und tritonen sind eigentlich ihrer sieben sirenen wo sind die drei geblieben nereiden und tritonen wir wüssten's nicht zu sagen sind im olymp zu erfragen dort wehst auch wohl der achte an den noch niemand dachte in gnaden uns gewärtig doch alle noch nicht fertig diese unvergleichlichen wollen immer weiter sehnsuchtsvolle hunger leider nach dem unerreichlichen sirenen sirenen wir sind gewohnt wo es auch thront in sonn und mond hinzubeten es lohnt nereiden und tritonen wie unser ruhm zum höchsten prangt dieses fest anzuführen sirenen die helden des altertums ermangeln des ruhms wo und wie er auch prangt wenn sie das goldne vlies erlangt ihr die kabiren wiederholt als allgesang wenn sie das goldne vlies erlangt wir ihr die kabiren die nereiden und tritonen ziehen vorüber homunculus die ungestalten seh ich an als irden schlechte töpfe nun stoßen sich die weisen dran und brechen harte köpfe thales das ist es ja was man begehrt der rost macht erst die münze wert unbemerkt so etwas freut mich alten fabler je wunderlicher desto respektabler thales wo bist du proteus proteus bauchrednerisch bald nah bald fern hier und hier thales den alten scherz verzeih ich dir doch einem freund nicht eitle worte ich weiß du sprichst vom falschen orte proteus als aus der ferne leb wohl thales leise zu homunculus er ist ganz nah nun leuchte frisch er ist neugierig wie ein fisch und wo er auch gestaltet stockt durch flammen wird er hergelockt homunculus ergieß ich gleich des lichtes menge bescheiden doch daß ich das glas nicht sprenge proteus in gestalt einer riesen schildkröte was leuchtet so anmutig schön thales den homunculus verhüllend gut wenn du lust hast kannst du's näher sehn die kleine mühe laß dich nicht verdrießen und zeige dich auf menschlich beiden füßen mit unsern gunsten sei's mit unserm willen wer schauen will was wir verhüllen proteus edelgestaltet weltweise kniffe sind dir noch bewußt gestalt zu wechseln bleibt noch deine lust hat den homunculus enthüllt proteus erstaunt ein leuchten zwerglein niemals noch gesehn thales es fragt um rat und möchte gern entstehn er ist wie ich von ihm vernommen gar wundersam nur halb zur welt gekommen ihm fehlt es nicht an geistigen eigenschaften doch gar zu sehr am greiflich tüchtig haften bis jetzt gibt ihm das glas allein gewicht doch wär er gern zunächst verkörperlich proteus du bist ein wahrer jungfernsohn eh du sein solltest bist du schon thales leise auch scheint es mir von andrer seite kritisch er ist mich dünkt hermaphroditisch proteus da muß es desto eher glücken so wie er anlangt wird sich's schicken doch gilt es hier nicht viel besinnen im weiten meere mußt du anbeginnen da fängt man erst im kleinen an und freut sich kleinste zu verschlingen man wächst so nach und nach heran und bildet sich zu höherem vollbringen hier weht gar eine weiche luft es grunelt so und mir behagt der duft proteus das glaub ich allerliebster junge und weiterhin wird's viel behäglicher auf dieser schmalen strandeszunge der dunstkreis noch unsäglicher da vorne sehen wir den zug der eben her schwebt nah genug kommt mit dahin thales ich gehe mit homunculus dreifach merkwürd'ger geisterschritt ende von zweiter akt felsbuchten des ägäischen meers faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe zweiter akt telschinen von goethe auf hippocampen und meerdrachen neptunens dreizarg handhabend chor wir haben den dreizarg neptunen geschmiedet womit er die regesten wellen begüthet entfaltet der donnrer die wolken die vollen entgegnet neptunus dem gräulichen rollen und wie auch von oben es zackig erblitzt wird woge nach woge von unten gespritzt und was auch dazwischen in engsten gerungen wird lange geschleudert vom tiefsten verschlungen weshalb er uns heute den zepter gereicht nun schweben wir festlich beruhigt und leicht sirenen euch dem helios geweihten heitern tags gebenedeiten gruß zur stunde die bewegt lunas hochverehrung regt alllieblichste göttin am bogen da droben du hörst mit entzücken den bruder beloben der seligen rhodus verleihst du ein ohr dort steigt ihm ein ewiger päan hervor beginnt er den tagslauf und ist es getan er blickt uns mit feurigem strahlenblick an die berge die städte die ufer die welle gefallen dem gotte sind lieblich und helle kein nebel umschwebt uns und schleicht er sich ein ein strahl und ein lüftchen die insel ist rein da schaut sich der hohe in hundert gebilden als jüngling als riesen den großen den milden wir ersten wir waren's die göttergewalt aufstellten in würdiger menschengestalt laß du sie singen laß sie prahlen der sonne heiligen lebe strahlen sind tote werke nur ein spaß das bildet schmelzend unverdrossen und haben sie's in erz gegossen dann denken sie es wäre was was ist's zuletzt mit diesen stolzen die götterbilder standen groß zerstörte sie ein erdestoss längst sind sie wieder eingeschmolzen das erdetreiben wie's auch sei ist immer doch nur plackerei dem leben frommt die welle besser dich trägt ins ewge gewässer proteus delphin er verwandelt sich schon ist's getan da soll es dir zum schönsten glücken ich nehme dich auf meinen rücken vermähle dich dem ocean thales gib nach dem löblichen verlangen von vorn die schöpfung anzufangen zu raschem wirken sei bereit da regst du dich nach ewigen normen durch tausend aber tausend formen und bis zum menschen hast du zeit homunculus besteigt den proteus delphin komm geistig mit in feuchte weite da lebst du gleich in läng und breite beliebig regest du dich hier nur strebe nicht nach höhern orden denn bist du erst ein mensch geworden dann ist es völlig aus mit dir nachdem es kommt s ist auch wohl fein ein wackrer mann zu seiner zeit zu seyn proteus zu thales so einer wohl von deinem schlag das hält noch eine weile nach denn unter bleichen geisterscharen seh ich dich schon seit vielen hundert jahren sirenen auf den felsen welch ein ring von wölkchen ründet um den mond so reichen kreis taubensindes lieb entzündet fittige wie licht so weiß paphos hat sie hergesendet ihre brünstige vogelschar unser fest es ist vollendet heitre wonne voll und klar nerois zu thales tretend nenne wohl ein nächtiger wandrer diesen mondhof lufterscheinung doch wir geister sind ganz andrer und der einzig richtigen meinung tauben sind es die begleiten meiner tochter muschelfahrt wunderflugs besondrer art angelahnt vor alten zeiten thales auch ich halte das fürs beste was dem wackern mann gefällt wenn im stillen warmen neste sich ein heiliges lebend hält pzüllen und marsen auf meerstieren meerkelbern und meerwiddern in cyperns rauhen höhlegriften vom meergott nicht verschüttet vom seismos nicht zerrüttet umweht von ewigen lüften und wie in den ältesten tagen in stillbewusstem behagen bewahren wir cypriens wagen und führen beim säuseln der nächte durch liebliches wellengeflechte unsichtbar dem neuen geschlechte die lieblichste tochter heran wir leise geschäftigen scheuen weder adler noch geflügelten leuen weder kreuz noch mond wie es oben wohnt und thront sich wechselnd wegt und regt sich vertreibt und totschlägt saaten und städte niederlegt wir sofort an bringen die lieblichste herrin heran sirenen leicht bewegt in mäßiger eile um den wagen kreis um kreis bald verschlungen zeil an zeile schlangenartig reihen weiß naht euch rüstige nereiden derbe fraun gefällig wild bringet zärtliche doryden galateen der mutter bild ernst den göttern gleichzuschauen würdiger unsterblichkeit doch wie holde menschenfrauen lockender an mutigkeit doriden im chor am nereus vorbeiziehend sämtlich auf delphinen leih uns luna licht und schatten klarheit diesem jugendflor denn wir zeigen liebe gatten unserm vater bittend vor zu nereus knaben sinds die wir gerettet aus der brandung grimmem zahn sie auf schilf und moos gebettet aufgewärmt zum licht heran die es nun mit heißen küssen traulich uns verdanken müssen schau die holden günstig an nereus hoch ist der doppelgewinn zu schätzen barmherzig sein und sich zugleich ergötzen doriden lobst du vater unser walten gönnst uns wohl erworbne lust lass uns fest unsterblich halten sieh an ewiger jugendbrust mögt euch des schönen fanges freuen den jüngling bildet euch als mann allein ich könnte nicht verleihen was zeus allein gewähren kann die welle die euch wogt und schaukelt läßt auch der liebe nicht bestand und hat die neigung ausgegaukelt so setzt gemächlich sie ans land doriden ihr holde knaben seid uns wert doch müssen wir traurig scheiden wir haben ewige treue begehrt die götter wollen's nicht leiden die jünglinge wenn ihr uns nur so ferner labt uns wackre schifferknaben wir haben's nie so gut gehabt und wollen's nicht besser haben galathee auf dem muschelwagen nähert sich nereus du bist es mein liebchen galathee o vater das glück delphine verweilet mich fesselt der blick nereus vorüber schon sie ziehen vorüber in kreisenden schwunges bewegung was kümmert sie die innre herzliche regung ach nähmen sie mich mit hinüber doch ein einziger blick ergötzt daß er das ganze jahr ersetzt thales heil heil aufs neue wie ich mich blühend freue vom schönen wahren durchdrungen alles ist aus dem wasser entsprungen alles wird durch das wasser erhalten ozean gönn uns dein ewiges walten wenn du nicht wolken sendetest nicht reiche bäche spendetest hin und her nicht flüsse wendetest die ströme nicht vollendetest was wären gebirge was ebnen und welt du bist's der das frischeste leben erhellt echo chorus der sämtlichen kreise du bist's dem das frischeste leben entquellt nereus sie kehren schwankend fern zurück bringen nicht mehr blick zu blick in gedehnten kettenkreisen sich festgemäß zu erweisen windet sich die unzählige schar aber galateas muscheltron seh ich schon und aber schon er glänzt wie ein stern durch die menge geliebtes leuchtet durchs gedränge auch noch so fern schimmerts hell und klar immer nah und wahr homunculus in dieser holden feuchte was ich auch hier beleuchte ist alles reizend schön in dieser lebensfeuchte erglänzt erst deine leuchte mit herrlichem getön nereus welch neues geheimnis in mitte der scharen will unseren augen sich offenbaren was flammt um die muschel um galateas füße bald lodert es mächtig bald lieblich bald süße als wär es von pulsen der liebe gerührt homunculus ist es von proteus verführt es sind die symptome des herrischen sehnens mir ahnet das ächzen beängsteten dröhnens er wird sich zerschellen am glänzenden thron jetzt flammt es nun blitzt es ergießet sich schon sirenen welch feuriges wunder verklärt uns die wellen die gegen einander sich funkelnd zerschellen so leuchtets und schwanket und hellet hinan die körper sie glühen auf nächtlicher bahn und rings ist alles vom feuer umronnen so herrsche denn eros der alles begonnen heil dem meere heil den wogen von dem heiligen feuer umzogen heil dem wasser heil dem feuer heil dem seltenen abenteuer all alle heil den mildgewognen lüften heil geheimnißreichen grüften hochgefeiert seid allhier element ihr alle vier der tragödie zweiter theil von johann wolfgang von goethe dritter akt vor dem palaste des menellas zu sparta helena tritt auf und chor gefangener trojanerinnen pantalis chorführerin helena bewundert viel und viel gescholten helena vom strande komm ich wo wir erst gelandet sind noch immer trunken von des gewoges regsamem geschaukel das vom frügischen blachgefüllt uns her auf sträubig hohem rücken durch poseidons gunst und euros kraft in vaterländische buchten trug dort unten freuet nun der könig menelas der rückkehr samt den tapfersten seiner krieger sich du aber heiße mich willkommen hohes haus das tyndareos mein vater nah dem hange sich von palashügel wiederkehrend aufgebaut und als ich hier mit klytämnestrin schwesterlich mit kastor und auch pollux fröhlich spielend wuchs vor allen häusern spartas herrlich ausgeschmückt gegrüßet seid mir der ehrnen pforte flügel ihr durch euer gastlich ladendes weit eröffnen einst geschahs das mir erwählt aus vielen menelas in bräutigamsgestalt entgegenleuchtete eröffnet mir sie wieder dass ich ein eilgebot des königs treu erfülle wie der gattin ziemt lasst mich hinein und alles bleibe hinter mir was mich umstürmte bis hierher verhängnisvoll denn seit ich diese stelle sorgenlos verließ cyterens tempel besuchend heiliger pflicht gemäß mich aber dort ein räuber griff der phrygische ist viel geschehen was die menschen weit und breit so gern erzählen aber der nicht gerne hört von dem die sage wachsend sich zum märchen spann verschmähe nicht o herrliche frau des höchsten gutes ehrenbesitz denn das größte glück ist dir einzig beschert der schönheit ruhm der vor allen sich hebt dem helden tönt sein name voran drum schreitet er stolz doch beugt sogleich hartnäckigster mann vor der allbezwingenden schöne den sinn helena genug mit meinem gatten bin ich hergeschifft und nun von ihm zu seiner stadt vorausgesandt doch welchen sinn er hegen mag errat ich nicht komm ich als gattin komm ich eine königin komm ich ein opfer für des fürsten bittern schmerz und für der griechen lang erduldetes mißgeschick erobert bin ich ob gefangen weiß ich nicht denn ruf und schicksal bestimmten fürwahr die unsterblichen zweideutig mir der schöngestalt bedenkliche begleiter die an dieser schwelle mir sogar mit düster drohender gegenwart zur seite stehn denn schon im hohlen schiffe blickte mich der gemahl nur selten an auch sprach er kein erquicklich wort als wenn er unheil senne saß er gegen mir nun aber als des eurotas tiefem bucht gestahrt hinangefahren der fordern schiffe schnäbel kaum das land begrüßten sprach er wie von gott bewegt hier steigen meine krieger nach der ordnung aus ich mustre sie am strand des meeres hingereiht du aber ziehe weiter ziehe des heiligen eurotas fruchtbegabten ufer immer auf die rosse lenkend auf der feuchten wiese schmuck bis das zur schönen ebene du gelangen magst wo lacedaemon einst ein fruchtbar weites feld von ernsten bergen nah umgeben angebaut betrete dann das hochgetürmte fürstenhaus und mustre mir die mägde die ich dort zurückgelassen sammt der klugen alten schaffnerin die zeige dir der schätze reiche sammlung vor wie sie dein vater hinterließ und die ich selbst in krieg und frieden stets vermehrend aufgehäuft du findest alles nach der ordnung stehen denn das ist des fürsten vorrecht daß er alles treu in seinem hause wiederkehrend finde noch an seinem platze jedes wie er's dort verließ denn nichts zu ändern hat für sich der knecht gewalt erquicke nun am herrlichen schatz dem stets vermehrten augen und brust denn der kettezieher der krone geschmuck da ruhen sie stolz und sie dünken sich was doch tritt nur ein und fordre sie auf sie rüsten sich schnell mich freuet zu sehn schönheit in dem kampf gegen gold und perlen und edelgestein helena sodann erfolgte des herren ferneres herrscherwort wenn du nun alles nach der ordnung durchgesehn dann nimm so manchen drei fuß als du nötig glaubst und mancherlei gefäße die der opfer sich zur hand verlangt vollziehend heiligen festgebrauch die kessel auch die schalen wie das flache rund das reinste wasser aus der heiligen quelle sei in hohen krügen ferner auch das trockne holz der flamme schnell empfänglich halte da bereit ein wohlgeschliffnes messer fehle nicht zuletzt doch alles andere geb ich deiner sorge hin so sprach er mich zum scheiden drängend aber nichts lebendigen atems zeichnet mir der ordnende daß er die olympier zu verehren schlachten will bedenklich ist es doch ich sorge weiter nicht und alles bleibe hohen göttern heimgestellt die das vollenden was in ihrem sinn sie deucht es möge gut von menschen oder möge bös geachtet sein die sterblichen wir ertragen das schon manchmal hob das schwere beil der opfernde zu des erdgebeugten tieres nacken weihend auf und konnt es nicht vollbringen denn ihn hinderte des nahen feindes oder gottes zwischenkunft was geschehen werde sinnst du nicht aus königin schreite dahin guten muts gutes und böses kommt unerwartet dem menschen auch verkündet glauben wir's nicht brannte doch troja sahen wir doch tod vor augen schmählichen tod und sind wir nicht hier dir gesellt dienstbar freudig schauen des himmels blendende sonne und das schönste der erde huldvoll dich uns glücklichen helena sei's wie es sei was auch bevorsteht mir geziemt hinaufzusteigen ungesäumt in das königshaus das lang entbehrt und viel ersehnt und fast verscherzt mir abermals vor augen steht ich weiß nicht wie die füße tragen mich so mutig nicht empor die hohen stufen die ich kindisch übersprang chor werfet o schwestern ihr traurig gefangenen alle schmerzen ins weite teilet der herrin glück teilet helenens glück welche zu vater hauses herd zwar mit spät zurückkehrendem aber mit desto festerem fuße freudig herannaht preiset die heiligen glücklich herstellenden und heimführenden götter schwebt der entbundene doch wie auf fittigen über das rauheste wenn umsonst der gefangene sehnsuchtsvoll über des kerkers zinne hin arm ausbreitend sich abhärmt aber sie ergriff ein gott die entfernte und aus ilios schutt trug er hierher sie zurück in das alte das neu geschmückte vaterhaus nach unsäglichen freuden und qualen früher jugendzeit angefrischt zu gedenken pantalis als chorführerin verlasset nun des gesanges freudumgebnen pfad und wendet nach der türe flügeln euern blick was seh ich schwestern kehret nicht die königin mit heftigen schrittes regung wieder zu uns her was ist es große königin was konnte dir in deines hauses hallen statt der deinen gruß erschütterndes begegnen du verbirgst es nicht denn wider willen seh ich an der stirne dir ein edles zürnen das mit überraschung kämpft helena welche die türflügel offen gelassen hat bewegt der tochter zeus geziemet nicht gemeine furcht und flüchtig leise schreckens hand berührt sie nicht doch das entsetzen das dem schoß der alten nacht vom urbeginn entsteigend vielgestaltet noch wie glühende wolken aus des berges feuerschlund herauf sich wälzt erschüttert auch des helden brust so haben heute grauenvoll die stygischen ins haus den eintritt mir bezeichnet daß ich gern von oft betretner lang ersehnter schwelle mich entlassnem gaste gleich entfernend scheiden mag doch nein gewichen bin ich her ans licht und sollt ihr weiter nicht mich treiben mächte wer ihr seid auf weihe will ich sinnen dann gereinigt mag des herdes glut die frau begrüßen wie den herrn chorführerin entdecke deinen dienerinnen edle frau die dir verehrend beistehn was begegnet ist helena was ich gesehen sollt ihr selbst mit augen sehn wenn ihr gebilde nicht die alte nacht sogleich zurückgeschlungen in ihrer tiefe wunderschoss doch daß ihr's wisset sag ich's euch mit worten an als ich des königshauses ernsten binnenraum der nächsten pflicht gedenkend feierlich betrat erstaunt ich ob der öden gänge schweigsamkeit nicht schall der emsig wandelnden begegnete dem ohr nicht rasch geschäftiges eiligthun dem blick und keine magd erschien mir keine schaffnerin die jeden fremden freundlichst sonst begrüßenden als aber ich dem schoße des herdes mich genaht da sah ich bei verglommner asche lauem rest am boden sitzen welch verhülltes großes weib der schlafenden nicht vergleichbar wohl der sinnenden mit herrscher worten ruf ich sie zur arbeit auf die schaffnerin mir vermutend die indes vielleicht des gatten vorsicht hinterlassend angestellt doch eingefaltet sitzt die unbewegliche nur endlich rührt sie auf mein dräun den rechten arm als weise sie von herd und halle mich hinweg ich wende zürnend mich ab von ihr und eile gleich den stufen zu worauf empor der thalamos geschmückt sich hebt und nah daran das schatzgemach allein das wunder reißt sich schnell vom boden auf gebietrisch mir den weg vertretend zeigt es sich in hagrer größe hohlen blutig trüben blicks seltsamer bildung wie sie aug und geist verwirrt doch red ich in die lüfte denn das wort bemüht sich nur umsonst gestalten schöpferisch aufzubauen da seht sie selbst sie wagt sogar sich ans licht hervor hier sind wir meister bis der herr und könig kommt die grausen nachtgeburten drängt der schönheitsfreund phöbus hinweg in höhlen oder bändigt sie auf der schwelle zwischen den türpfosten auftretend chor vieles erlebt ich obgleich die locke jugendlich wallet mir um die schläfe schreckliches hab ich vieles gesehen kriegrischen jammer ilios nacht als es fiel durch das umwölkte staubende tosen drängender krieger hört ich die götter fürchterlich rufen hört ich der zwietracht ehrne stimme schallen durchs feld mauerwärts ach sie stande noch ilios mauern aber die flammenglut zog vom nachbar zu nachbarschon sich verbreitend von hier und dort mit des eignen sturmes wehn über die nächtliche stadt hin flüchtend sah ich durch rauch und glut und der züngelnden flamme loh gräßlich zürnender götter nahn schreitend wundergestalten riesengroß durch düsteren feuerumleuchteten qualm hin sah ich's oder bildete mir der angstumschlungne geist solches verworrene sagen kann nimmer ich's doch daß ich dies gräßliche hier mit augen schau solches gewiß ja weiß ich könnt es mit händen fassen gar hielte von dem gefährlichen nicht zurücke die furcht mich welche von forcus töchtern nun bist du denn ich vergleiche dich diesem geschlechte bist du vielleicht der graugebornen eines auges und eines zahns wechselweis theilhaftigen kraien eine gekommen wagest du scheusal neben der schönheit dich vor dem kennerblick phöbus zu zeigen tritt du dennoch hervor nur immer denn das hässliche schau der nicht wie sein heiligauge noch nie erblickte den schatten doch uns sterbliche nötigt ach leider trauriges mißgeschick zu dem unsäglichen augenschmerz den das verwerfliche ewig unselige schönheit liebenden rege macht ja so höre denn was du frech uns entgegnest höre fluch höre jeglicher schelte drohn aus dem verwünschenden munde der glücklichen die von göttern gebildet sind folkias alt ist das wort doch bleibet hoch und wahr der sinn daß scham und schönheit nie zusammen hand in hand den weg verfolgen über der erde grünen pfad tief eingewurzelt wohnt in beiden alter haß das wo sie immer irgend auch des weges sich begegnen jede der gegnerin den rücken kehrt dann eilet jede wieder heftiger weiter fort die scham betrübt die schönheit aber frech gesinnt bis sie zuletzt des orkus hohle nacht umfängt wenn nicht das alter sie vorher gebändigt hat euch find ich nun ihr frechen aus der fremde her mit übermut ergossen gleich der kranische laut heiser klingendem zug der über unser haupt in langer wolke krächzend sein getön herabschickt das den stillen wandrer über sich hinauf zu blicken lockt doch ziehn sie ihren weg dahin er geht den seinen also wird's mit uns geschehn wer seid denn ihr daß ihr des königs hochpalast mäenadisch wild betrunken gleich umtoben dürft wer seid ihr denn daß ihr des hauses schaffnerin entgegenheulet wie dem mond der hunde schar wähnt ihr verborgen sei mir welch geschlecht ihr seid du kriegerzeugte schlachterzogne junge brut man lustige du sowie verführt verführende entnervend beide kriegers auch und bürgers kraft zuhauf euch sehend scheint mir ein zikadenschwarm herabzustürzen deckend grünende feldersaat verzehrerinnen fremden fleißes naschende vernichterinnen aufgekeimten wohlstands ihr erobert markt verkauft vertauschte ware du helena wer gegenwärts der frau die dienerinnen schild der gebietrin hausrecht tastet er vermessen an denn ihr gebührt allein das lobenswürdige zu rühmen wie zu strafen was verwerflich ist auch bin des dienstes ich wohl zufrieden den sie mir geleistet als die hohe kraft von ilios umlagert stand und fiel und lag nicht weniger als wir der irrfahrt kummervolle wechselnot ertrugen wo sonst jeder sich der nächste bleibt auch hier erwart ich gleiches von der muntern schar nicht was der knecht sey fragt der herr nur wie er dient drum schweige du und grinse sie nicht länger an hast du das haus des königs wohl verwahrt bisher anstatt der hausfrau solches dient zum ruhme dir doch jetzo kommt sie selber tritt nun du zurück damit nicht strafe werde statt verdienten lohns den hausgenossen drohen bleibt ein großes recht daß gott beglückten herrschers hohe gattin sich durch langer jahre weise leitung wohl verdient da du nun anerkannte nun den alten platz der königin und hausfrau wiederum betrittst so fasse längst erschlaffte zügel herrsche nun nimm in besitz den schatz und sämtlich uns dazu vor allem aber schütze mich die ältere vor dieser schar die neben deiner schönheit schwan nur schlecht befittigt schnatterhafte gänse sind chorführerin wie häßlich neben schönheit zeigt sich häßlichkeit vor kyas wie unverständig neben klugheit unverstand von hier an erwidern die korretiden einzeln aus dem chor heraustretend korretide i von vater erebus melde melde von mutternacht vor kyas so sprich von skylla leiblich dir geschwisterkind korretide 2 an deinem stammbaum steigt manch ungeheuer empor vor kyas zum orkus hin da suche deine sippschaft auf korretide ii die dorten wohnen sind dir alle viel zu jung vor kyas tiresias den alten gehe buhlend an korretide vier orions amme war dir ururenkelin vor kyas harpien wenig fütterten dich im unflat auf mit was ernährst du so gepflegte magerkeit vor kyas mit blute nicht wonach du allzu lüstern bist korretide 6 begierig du auf leichen ekle leiche selbst vor kyas vampyrenzähne glänzen dir im frechen maul chor führerin das deine stopf ich wenn ich sage wer du seist vor kyas so nenne dich zuerst das rätsel hebt sich auf helena nicht zürnend aber trauernd schreit ich zwischen euch verbietend solches wechselstreites ungestüm denn schädlicheres begegnet nicht dem herrscherherrn als treuer diener heimlich unterschworner zwist das echo seiner befehle kehrt alsdann nicht mehr in schnell vollbrachter tat wohlstimmig ihm zurück nein eigenwillig brausend tost es um ihn her den selbst verirrten ins vergebne scheltenden dies nicht allein ihr habt in sittelosem zorn unselger bilder schreckgestalten hergebannt die mich umdrängen da ich selbst zum orkus mich gerissen fühle vaterländischer flur zum trutz ist's wohl gedächtnis war es wahn der mich ergreift war ich das alles bin ich's werd ich's künftig sein das traum und schreckbild jener städte verwüstenden die mädchen schaudern aber du die älteste du stehst gelassen rede mir verständig wort vor kias wer langer jahre mannigfaltigen glücks gedenkt ihm scheint zuletzt die höchste göttergunst ein traum du aber hochbegünstigt sonder maß und ziel in lebensreihe sahst nur liebesbrünstige entzündet rasch zum kühnsten wagstück jeder art schon theseus haschte früh dich gierig aufgeregt wie heraklis stark ein herrlich schön geformter mann helena entführte mich ein zehnjährig schlankes reh und mich umschloß afitnus burg in attica vor kias durch kastor dann und pollux aber bald befreit umworben standst du ausgesuchter heldenschar helena doch stille gunst vor allen wie ich gern gesteh gewann patroklus eher des peliden ebenbild doch vaterwille traute dich an menelas den kühnen see durchstreicher hausbewahrer auch helena die tochter gab er gab des reichs bestellung ihm aus ehlichem beisein sproßte dann hermione vor kias doch als er fern sich kretas erbe kühn erstritt dir einsamen da erschien ein allzuschöner gast helena warum gedenkst du jener halben witwenschaft und welch verderben gräßlich mir daraus erwuchs auch jene fahrt mir freigebornen kreterin gefangenschaft erschuf sie lange sklaverei helena als schaffnerin bestellt er dich sogleich hierher vertrauend vieles burg und kühn erworbnen schatz vor kias die du verließest ilios um türmter stadt und unerschöpften liebesfreuden zugewandt helena gedenke nicht der freuden allzuherben leids unendlichkeit ergoß sich über brust und haupt doch sagt man du erschienst ein doppelhaftgebild in ilios gesehen und in ägypten auch helena verwirre wüstensinnes aberwitz nicht gar selbst jetzo welche denn ich sey ich weiß es nicht vor kias dann sagen sie aus hohlem schattenreich herauf gesellte sich in brünstig noch achill zu dir dich früher liebend gegen allen geschicks beschluß helena ich als idol ihm dem idol verband ich mich es war ein traum so sagen ja die worte selbst ich schwinde hin und werde selbst mir ein idol singt dem halbchor in die arme chor schweige schweige mißblickende mißredende du aus so gräßlichen einzahnigen lippen was enthaucht wohl solchem furchtbaren kreuelschlund denn der bösartige wohltätig erscheinend wolfsgrimm unter dem scharfwolligen vlies mir ist er weit schrecklicher als des dreiköpfigen hundes rachen ängstlich lauschend stehn wir da wann wie wo nur brichts hervor solcher tücke tiefauflauerndes ungetüm nun denn statt freundlich mit trost reichlich begabten lete beschenkenden holdmildesten worts regest du auf aller vergangenheit bösestes mehr denn gutes und verdüsterst allzugleich mit dem glanz der gegenwart auch der zukunft mild aufschimmerndes hoffnungslicht schweige schweige daß der königin seele schon zu entfliehen bereit sich noch halte festhalte die gestalt aller gestalten welche die sonne jemals beschien helena hat sich erholt und steht wieder in der mitte fokias tritt hervor aus flücht'gen wolken hohe sonne dieses tags die verschleiert schon entzückte blendend nun im glanze herrscht wie die welt sich dir entfaltet schaust du selbst mit holdem blick schelten sie mich auch für hässlich kenn ich doch das schöne wohl helena tret ich schwankend aus der öde die im schwindel mich umgab pflegt ich gern der ruhe wieder denn so müd ist mein gebein doch es ziehmet königinnen allen menschen ziemt es wohl sich zu fassen zu ermannen was auch drohend überrascht vor kias stehst du nun in deiner großheit deiner schöne vor uns da sagt dein blick dass du befiehlest was befiehlst du sprich es aus helena eures haders frech versäumnis auszugleichen seid bereit eilt ein opfer zu bestellen wie der könig mir gebot vor kias alles ist bereit im hause schale dreifuß scharfes beil zum besprengen zum beräuchern das zu opfernde zeig an helena nicht bezeichnet es der könig vor kias sprach's nicht aus o jammerwort helena welch ein jammer überfällt dich vor kias königin du bist gemeint helena ich vor kias und diese weh und jammer vor kias fallen wirst du durch das beil helena grässlich doch geahnt ich arme vor kias unvermeidlich scheint es mir chor ach und uns was wird begegnen vor kias sie stirbt einen edeln tod doch am hohen balken drinnen der des daches giebel trägt wie im vogelfang die drosseln zappelt ihr der reihe nach helena und chor stehen erstaunt und erschreckt in bedeutender wohl vorbereiteter gruppe gespenster gleich erstarrten bildern steht ihr da geschreckt vom tag zu scheiden der euch nicht gehört die menschen die gespenster sämtlich gleich wie ihr entsagen auch nicht willig heerem sonnenschein doch bittet oder rettet niemand sie vom schluß sie wissens alle wenigen doch gefällt es nur genug ihr seid verloren alle frisch ans werk klatscht in die hände darauf erscheinen an der pforte vermummte zwerggestalten welche die ausgesprochenen befehle also bald mit behendigkeit ausführen herbei du düstres kugelrundes ungetüm wälzt euch hierher zu schaden gibt es hier nach lust dem tragaltar dem goldgehornten gebet platz das beil es liege blinkend über dem silberrand die wasserkrüge füllet abzuwaschen gibt's des schwarzen blutes kreuelvolle besudelung den teppich bereitet köstlich hier am staube hin damit das opfer niederkniee königlich und eingewickelt zwar getrennten haupts sogleich anständig würdig aber doch bestattet sei dritter akt vor dem palaste des menellas zu sparta faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe dritter akt vor dem palaste des menellas zu sparta teil zwei diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz die königin stehet sinnend an der seite hier die mädchen welken gleich gemähtem wiesen gras mir aber deucht der ältesten heiliger pflicht gemäß mit dir das wort zu wechseln ururälteste du bist erfahren weise scheinst uns gut gesinnt ob schon verkennend hirnlos diese schar dich traf drum sage was du möglich noch von rettung weist ist leicht gesagt von der königin hängt allein es ab sich selbst zu erhalten euch zugaben auch mit ihr entschlossenheit ist nötig und die behendeste ehrenwürdigste der parzen weiseste sibylle du halt gesperrt die goldne schere dann verkünd uns tag und heil denn wir fühlen schon im schweben schwanken baumeln unergötzlich unsere gliederchen die lieber erst im tanze sich ergötzten ruten drauf an liebchens brust helena laß diese bangen schmerz empfind ich keine furcht doch kennst du rettung dankbar sei sie anerkannt dem klugen weitumsichtigen zeigt für wahr sich oft unmögliches noch als möglich sprich und sag es an sprich und sage sag uns eilig wie entrinnen wir den grausen garstgen schlingen die bedrohlich als die schlechtesten geschmeide sich um unsere hälse ziehen vor empfinden wir's die armen zum entatmen zum ersticken wenn du rea aller götter hohe mutter dich nicht erbarmst vor kias habt ihr geduld des vortrags lang gedehnten zug still anzuhören mancherlei geschichten sinds geduld genug zu hörend leben wir indes vor kias dem der zu hause verharrend edeln schatz bewahrt und hoher wohnung mauern auszukitten weiß wie auch das dach zu sichern vor des regens drang dem wird es wohlgehn lange lebenstage durch wer aber seiner schwelle heilige richte leicht mit flüchtigen sohlen überschreitet frefindlich der findet wiederkehrend wohl den alten platz doch umgeändert alles wo nicht gar zerstört helena wozu dergleichen wohlbekannte sprüche hier du willst erzählen rege nicht an verdrießliches vor kias geschichtlich ist es ist ein vorwurf keineswegs raubschiffend ruderte menelas von bucht zu bucht gestad und inseln alles streift er feindlich an mit beute wiederkehrend wie sie drinnen starrt vor ilios verbracht er langer jahre zehn zur heimfahrt aber weiß ich nicht wie viel es war allein wie steht es hier am platz um tyndareos erhabnes haus wie steht es mit dem reich umher helena ist dir denn so das schelten gänzlich einverleibt daß ohne tadeln du keine lippe regen kannst vor kias so viele jahre stand verlassen das talgebirg das hinter sparta nordwärts in die höhe steigt tygetos im rücken wo als muntrer bach herab rollt und dann durch unser tal an rohren breit hin fließend eure schwäne nährt dort hinten still im gebirgthal hat ein kühn geschlecht sich angesiedelt dringend aus zimmerscher nacht und unersteiglich feste burg sich aufgetürmt von da sie land und leute placken wies behagt helena das konnten sie vollführen ganz unmöglich scheins vor kias sie hatten zeit vielleicht an zwanzig jahre sinds helena ist einer herr sinds räuber viel verbündete vor kias nicht räuber sind es einer aber ist der herr ich schelt ihn nicht und wenn er schon mich heimgesucht wohl konnt er alles nehmen doch begnügt er sich mit wenigen freigeschenken nannt er's nicht tribut helena wie sieht er aus vor kias nicht übel mir gefällt er schon es ist ein muntrer kecker wohlgebildeter wie unter griechen wenig ein verständger mann manch hielt das volk barbaren doch ich dächte nicht daß grausam einer wäre wie vor ilios gar mancher held sich menschenfresserisch erwies ich acht auf seine großheit ihm vertraut ich mich und seine burg die solltet ihr mit augen sehn das ist was andres gegen plumpes mauerwerk das eure väter mir nichts dir nichts aufgewälzt zyklopisch wie zyklopen rohen stein sogleich auf rohe steine stürzend dort hingegen dort ist alles senk und magerecht und regelhaft von außen schaut sie himmel an sie strebt empor so starr sowohl in fugen spiegelglatt wie stahl zu klettern hier ja selbst der gedanke gleitet ab und innen großer höfe raum gelasse rings mit baulichkeit umgeben aller art und zweck da seht ihr säulen säulen säulchen bogen bögelchen altane galerien zu schauen aus und ein und wappen chor was sind wappen vor kyas ajax führte ja geschlungne schlang im schilde wie ihr selbst gesehn die sieben dort vor theben trugen bildnerein ein jeder auf seinem schilde reich bedeutungsvoll da sah man mond und stern am nächtigen himmelsraum auch göttin held und leiter schwerter fackeln auch und was bedrängliches guten städten grimmig droht ein solch gebilde führt auch unsere heldenschar von ihren ururanen her in farbenglanz da seht ihr löwen adler klau und schnabel auch dann büffelhörner flügel rosen faulenschweif auch streifen gold und schwarz und silbern blau und rot dergleichen hängt in sälen reih an reihe fort in sälen grenzenlosen wie die welt so weit da könnt ihr tanzen chor sage gibts auch tänzer da vor kyas die besten goldgelockte frische bubenschar die duftenjugend paris duftete einzig so als er der königin zu nahe kam helena du fällst ganz aus der rolle sage mir das letzte wort vor kyas du sprichst das letzte sagst mit ernst vernehmlich ja sogleich umgeb ich dich mit jener burg chor o sprich das kurze wort und rette dich und uns zugleich helena wie sollt ich fürchten daß der könig menelas so grausam sich verginge mich zu schädigen vor kyas hast du vergessen wie er deinen deiphobos des todgekämpften paris bruder unerhört verstümmelte der starrsinnig witwe dich erstritt und glücklich kebste nas und ohren schnitt er ab und stümmelte mehr so gräuel war es anzuschauen helena das tat er jenem meinetwegen tat er das vor kyas um jenes willen wird er dir das gleiche tun unteilbar ist die schönheit der sie ganz besaß zerstört sie lieber fluchend jedem teilbesitz trompeten in der ferne der chor fährt zusammen wie scharf der trompete schmettern ohr und eingeweiht zerreißend anfaßt also krallt sich eifersucht im busenfest des mannes der das nie vergißt was einst er besaß und nun verlor nicht mehr besitzt chor hörst du nicht die hörner schallen siehst der waffen blitze nicht vor kyas sei willkommen herr und könig gerne geb ich rechenschaft chor aber wir vor kyas ihr wißt es deutlich seht vor augen ihren tod merkt den eurigen da drinnen nein zu helfen ist euch nicht pause helena ich sann mir aus das nächste was ich wagen darf ein wieder dämon bist du das empfind ich wohl und fürchte gutes wendest du zum bösen um vor allem aber folgen will ich dir zur burg das andere weiß ich was die königin dabei in tiefem busen geheimnisvoll verbergen mag sei jedem unzugänglich alte geh voran chor oh wie gern gehen wir hin eilenden fußes hinter uns tot vor uns abermals ragender feste unzugängliche mauer schütze sie ebenso gut eben wie iliosburg die doch endlich nur niederträchtiger list erlag nebel verbreiten sich umhüllen den hintergrund auch die nähe nach belieben wie aber wie schwestern schaut euch um war es nicht heiterer tag nebel schwanken streifig empor aus eurotas heilger flut schon entschwand das liebliche schilfumkränzte gestart dem blick auch die frei zierlich stolz sanft hingleitenden schwäne in gesellger schwimmlust seh ich ach nicht mehr doch aber doch tönen hör ich sie tönen fern heiseren ton tod verkündenden sagen sie ach daß uns er nur nicht auch statt verheißner rettung heil untergang verkünde zuletzt uns den schwan gleichen lang schönweishalsigen und ach unsrer schwan erzeugten weh uns wehe weh alles deckte sich schon rings mit nebel umher sehen wir doch einander nicht was geschieht gehen wir schweben wir nur trippelnden schrittes am boden hin siehst du nichts schwebt nicht etwa gar hermes voran blinkt nicht der goldne stab heischend gebietend uns wieder zurück zu dem unerfreulichen grautagenden ungreifbarer gebilde vollen überfüllten ewig leeren hades ja auf einmal wird es düster ohne glanz entschwebt der nebel dunkelgräulich mauerbräunlich mauern stellen sich dem blicke freiem blicke starr entgegen ist's ein hof ist's tiefe grube schauerlich in jedem falle schwestern ach wir sind gefangen so gefangen wie nur je innerer burghof umgeben von reichen phantastischen gebäuden des mittelalters vorschnell und töricht echt wahrhaftes weibsgebild vom augenblick abhängig spiel der witterung des glücks und unglücks keins von beiden wißt ihr je zu besteh'n mit gleichmut eine widerspricht ja stets der andern heftig überquer die andern ihr in freud und schmerz nur heult und lacht ihr gleichen tons nun schweigt und wartet horchend was die herrscherin hochsinnig hier beschließen mag für sich und uns helena wo bist du pytonissa heiße wie du magst aus diesen gewölben tritt hervor der düstern burg gingst etwa du dem wunderbaren heldenherrn mich anzukündigen wohl empfangbereitend mir so habe dank und führe schnell mich ein zu ihm beschluß der irrfahrt wünsch ich ruhe wünsch ich nur chorführerin vergebens blickst du königin allseits um dich her verschwunden ist das leidige bild verblieb vielleicht im nebel dort aus dessen busen wir hierher ich weiß nicht wie gekommen schnell und sonder schritt vielleicht auch irrt sie zweifelhaft im labyrinth der wundersam aus vielen eins gewordenen burg den herrn erfragend fürstlicher hochbegrüßung halb doch sie dort oben regt in menge sich all bereits in galerien am fenster in portalen rasch sich hin und her bewegend viele dienerschaft vornehm willkommenen gastempfang verkündet es chor auf geht mir das herz o seht nur dahin wie so sittig herab mit verweilendem tritt jungholdeste schar anständig bewegt den geregelten zug wie auf wessen befehl nur erscheinen gereiht und gebildet so früh von jünglingsknaben das herrliche volk was bewundre ich zumeist ist es zierlicher gang etwa des haupts locker um die blendende stirn etwa der wängleinpaar wie die fürsische roth und eben auch so weichwollig beflaumt gern bis ich hinein doch ich schaudre davor denn in ähnlichem fall da erfüllte der mund sich gräßlich zu sagen mit asche aber die schönsten sie kommen daher was tragen sie nur stufen zum thron teppich und sitz umhang und zeltartigen schmuck über über wald er wolkenkränze bildend unsrer königin haupt denn schon bestieg sie eingeladen herrlichen fühl tretet heran stufe für stufe reihet euch ernst würdig o würdig dreifach würdig sei gesegnet ein solcher empfang alles vom chor ausgesprochene geschieht nach und nach faust erscheint nachdem knaben und knappen in langem zug herabgestiegen oben an der treppe in ritterlicher hofkleidung des mittelalters und kommt langsam würdig herunter chorführerin ihn aufmerksam beschauend wenn diesem nicht die götter wie sie öfter tun für wenige zeit nur wundernswürdige gestalt erhabenen anstand liebenswerte gegenwart vor übergänglich liehen wird ihm jedes mal was er beginnt gelingen sei's in männerschlacht so auch im kleinen kriege mit den schönsten fraun er ist fürwahr gar vielen andern vorzuziehen die ich doch auch als hoch geschätzt mit augen sah mit langsam ernstem ehrfurchtsvoll gehaltenem schritt seh ich den fürsten wende dich o königin faust herantretend einen gefesselten zur seite statt feierlichsten grußes wie sich ziemte statt ehrfurchtsvollem willkomm bring ich dir in ketten hart geschlossen solchen knecht der pflicht verfehlend mir die pflicht entwandt hier kniee nieder dieser höchsten frau bekenntnis abzulegen deiner schuld dies ist erhabne herrscherin der mann mit seltenem augenblitz vom hohen turm umherzuschauen bestellt dort himmelsraum und erdenbreite scharf zu überspähn was etwa da und dort sich melden mag vom hügelkreis ins tal zur festen burg sich regen mag der herdenwoge sei's ein heereszug vielleicht wir schützen jene begegnen diesem heute welch versäumnis du kömmst heran er meldet's nicht verfehlt ist ehrenvollster schuldigster empfang so hohen gastes freventlich verwirkt das leben hat er läge schon im blut verdienten todes doch nur du allein bestrafst begnadigst wie dir's wohl gefällt helena so hohe würde wie du sie vergönnst als richterin als herrscherin und wär's versuchend nur wie ich vermuten darf so üb ich nun des richters erste pflicht beschuldigte zu hören rede denn lynkeus turmwächter lass mich knien lass mich schauen lass mich sterben lass mich leben denn schon bin ich hingegeben dieser gottgegebenen frauen harrend auf des morgens wonne östlich spähend ihren lauf ging auf einmal mir die sonne wunderbar im süden auf zog den blick nach jener seite statt der schluchten statt der höhn statt der erd und himmelsweite sie die einzige zu spähn augenstrahl ist mir verliehen wie dem luchs auf höchstem baum doch nun mußt ich mich bemühen wie aus tiefem düsterm traum wüßt ich irgend mich zu finden zinne turm geschlossnes tor nebel schwanken nebel schwinden solche göttin tritt hervor aug und brust ihr zugewendet sog ich an den milden glanz diese schönheit wie sie blendet blendete mich armen ganz ich vergaß des wächters pflichten völlig das beschworene horn drohe nur mich zu vernichten schönheit bändigt allen zorn helena das übel das ich brachte darf ich nicht bestrafen wehe mir welch streng geschick verfolgt mich überall der männer busen so zu betören dass sie weder sich noch sonst ein würdiges verschonten raubend jetzt verführend fechtend hin und her entrückend halbgötter helden götter ja dämonen sie führten mich im irren her und hin einfach die welt verwirrt ich doppelt mehr nun dreifach vierfach bring ich not auf not entferne diesen guten lass ihn frei den gottbetörten treffe keine schmach faust erstaunt o königin seh ich zugleich die sicher treffende hier den getroffenen ich seh den bogen der den pfeil entsandt verwundet jenen pfeile folgen pfeilen mich treffend allwärts ahn ich überquer gefiedert schwirrend sie in burg und raum was bin ich nun auf einmal machst du mir rebellisch die getreusten meine mauern unsicher also fürcht ich schon mein herr gehorcht der siegend unbesiegten frau was bleibt mir übrig als mich selbst und alles im wahn das meine dir anheim zu geben zu deinen füßen laß mich frei und treu dich herren anerkennen die sogleich auftretend sich besitz und thron erwarb mit einer kiste und männer die ihm andre nachtragen du siehst mich königin zurück der reiche bettelt einen blick er sieht dich an und fühlt sogleich sich bettelarm und fürstenreich was war ich erst was bin ich nun was ist zu wollen was zu tun was hilft der augen schärfster blitz er prallt zurück an deinem von osten kamen wir heran und um den westen was getan ein lang und breites volksgewicht der erste wußte vom letzten nicht der erste fiel der zweite stand des dritten lanze war zur hand ein jeder hundertfach gestärkt erschlagne tausend unbemerkt wir drängten fort wir stürmten fort wir waren herrn von ort zu ort und wo ich herrisch heut befahl ein andrer morgen raubt und stahl wir schauten eilig war die schau der griff die allerschönste frau der griff den stier von festem tritt die pferde mußten alle mit ich aber liebte zu erspähen das seltenste was man gesehen und was ein andrer auch besaß das war für mich gedochtes gras den schätzen war ich auf der spur den scharfen blicken folgt ich nur in allen taschen blickt ich ein durchsichtig war mir jeder schrein und haufen goldes waren mein am herrlichsten der edelstein nur der smaragd allein verdient das er an deinem herzen grünt nun schwanke zwischen ohr und mund das tropfenei aus meeresgrund rubinen werden gar verscheucht das wangenrot sie niederbleicht und so den allergrößten schatz versetz ich hier auf deinen platz zu deinen füßen sei gebracht die ernte mancher blutgen schlacht so viele kisten schlepp ich her der eisenkisten hab ich mehr erlaube mich auf deiner bahn und schatzgewölbe füll ich an denn du bestiegest kaum den thron so neigen schon so beugen schon verstand und reichtum und gewalt sich vor der einzigen gestalt das alles hielt ich fest und mein nun aber lose wird es dein ich glaubt es würdig hoch und bar nun seh ich dass es nichtig war verschwunden ist was ich besaß ein abgemähtes welkes gras o gib mit einem heitern blick ihm seinen ganzen wert zurück faust entferne schnell die kühn erworbne last zwar nicht getadelt aber unbelohnt schon ist ihr alles eigen was die burg im schoß verbirgt besondres ihr zu bieten ist unnütz geh und häufe schatz auf schatz geordnet an der ungesehenen pracht erhabnes bild stell auf laß die gewölbe wie frische himmel blinken paradiese von lebelosem leben richte zu voreilend ihren tritten lass beblümt an teppich teppiche sich wälzen ihrem tritt begegne sanfter boden ihrem blick nur göttliche nicht blendend höchster glanz lynkeius schwach ist was der herr befiehlt tut's der diener es ist gespielt herrscht doch über gut und blut dieser schönheit übermut schon das ganze heer ist zahm alle schwerter stumpf und lahm vor der herrlichen gestalt selbst die sonne matt und kalt vor dem reichtum des gesichts alles leer und alles nichts ab helena zu faust ich wünsche dich zu sprechen doch herauf an meine seite komm der leere platz beruft den herrn und sichert mir den meinen faust erst kniend laß die treue widmung dir gefallen hohe frau die hand die mich an deine seite hebt laß mich sie küssen bestärke mich als mitregenten deines grenzunbewussten reichs gewinne dir verehrer diener wächter all in einem helena vielfach wunder seh ich hör ich an erstaunen trifft mich fragen möcht ich viel doch wünscht ich unterricht warum die rede des manns mir seltsam klang seltsam und freundlich ein ton scheint sich dem andern zu bequemen und hat ein wort zum ohre sich gesellt ein andres kommt dem ersten lieb zu kosen faust gefällt dir schon die sprechart unserer völker o so gewiß entzückt auch der gesang befriedigt ohr und sinn im tiefsten grunde doch ist am sichersten wir übens gleich die wechselrede lockt es ruft's hervor helena so sage denn wie sprech ich auch so schön das ist gar leicht es muss vom herzen gehen und wenn die brust von sehnsucht überfließt man sieht sich um und fragt helena wer mit genießt faust nun schaut der geist nicht vorwärts nicht zurück die gegenwart allein helena ist unser glück faust schatz ist sie hochgewinn besitz und fand bestätigung wer gibt sie helena meine hand wer verdächt es unserer fürstin gönnet sie dem herrn der burg freundliches erzeigen denn gesteht sämtliche sind wir ja gefangene wie schon öfter seit dem schmählichen untergang ilios und der ängstlich labyrinthischen kummerfahrt fraun gewöhnt an männerliebe wählerinnen sind sie nicht aber kennerinnen und wie goldlockigen hirten vielleicht schwarzborstigen faunen wie es bringt die gelegenheit über die schwellenden glieder voll erteilen sie gleiches recht nah und näher sitzen sie schon aneinander gelehnet schulter an schulter knie an knie hand in hand wiegen sie sich über des throns aufgepolsterter herrlichkeit nicht versagt sich die majestät heimlicher freuden vor den augen des volkes über müthiges offenbarsein helena ich fühle mich so fern und doch so nah und sage nur zu gern da bin ich da faust ich atme kaum mir zittert stockt das wort es ist ein traum verschwunden tag und ort helena ich scheine mir verlebt und doch so neu in dich verwebt dem unbekannten treu faust durchgrüble nicht das einzigste geschick dasein ist pflicht und wär's ein augenblick vor kias heftig eintretend buchstabiert in liebesfiebeln tendend grübelt nur am liebeln müßig liebelt fort im grübeln doch dazu ist keine zeit fühlt ihr nicht ein dumpfes wettern hört nur die trompete schmettern das verderben ist nicht weit menellas mit volkeswogen kommt auf euch herangezogen rüstet euch zu herbem streit von der siegerschar umwimmelt wie deiphobus verstümmelt büßest du das fraun geleit bammelt erst die leichte ware dieser gleich ist am altare neu geschliffnes beil bereit faust verwegne störung widerwärtig dringt sie ein auch nicht in gefahren mag ich sinnlos ungestüm den schönsten boten unglücksbotschaft häßlicht ihn du häßlichste gar nur schlimme botschaft bringst du gern doch diesmal soll dir's nicht geraten leeres hauchs erschüttre du die lüfte hier ist nicht gefahr und selbst gefahr erschiene nur als eitles dräun signale explosionen von den türmen trompeten und zinken kriegerische musik durchmarsch gewaltiger heereskraft nein gleich sollst du versammelt schauen der helden ungetrennten kreis nur der verdient die gunst der frauen der kräftigst sie zu schützen weiß zu den heerführern die sich von den kolonnen absondern und herantreten mit angehaltenem stillen wüten das euch gewiß den sieg verschafft ihr nordens jugendliche blüten ihr ostens blumenreiche kraft in stahl gehüllt vom strahl umwittert die schar die reich um reich zerbrach sie treten auf die erde schüttert sie schreiten fort es donnert nach an pylos traten wir zu lande der alte nestor ist nicht mehr und alle kleinen königsbande zersprengt das ungebundne heer drängt ungesäumt von diesen mauern jetzt menellas dem meer zurück dort irren mag er rauben lauern ihm war es neigung und geschick herzoge soll ich euch begrüßen gebietet spartas königin nun legt ihr berg und tal zu füßen und euer sei des reichs gewinn germane du korinthus buchten verteidige mit wall und schutz achaia dann mit hundert schluchten empfehle ich gote deinem trutz nach elis ziehn der frankenheere messene sei der sachsen los normanne reinige die meere und argolis erschaff er groß dann wird ein jeder häuslich wohnen nach außen richten kraft und blitz doch sparta soll euch überthronen der königin verjährter sitz alleinzeln sieht sie euch genießen des landes dem kein wohl gebricht ihr sucht getrost zu ihren füßen bestätigung und recht und licht faust steigt herab die fürsten schließen einen kreis um ihn befehl und anordnung näher zu vernehmen wer die schönste für sich begehrt tüchtig vor allen dingen seh er nach waffen weise sich um schmeichelnd wohl gewann er sich was auf erden das höchste aber ruhig besitzt er's nicht schmeichler listig entschmeicheln sie ihm räuberkühnlich entreißen sie ihm dieses zu hindern sei er bedacht unsern fürsten lob ich drum schätzt ihn höher vor andern wie er so tapfer klug sich verbannt daß die starken gehorchend stehn jedes winkes gewärtig seinen befehl vollziehn sie treu jeder selbst sich zu eignem nutz wie dem herrscher zum lohnenden dank beiden zu höchlichem ruhmes gewinn denn wer entreißet sie jetzt dem gewaltigen besitzer ihm gehört sie ihm sei sie gegönnt doppelt von uns gegönnt die er samt ihr zugleich innen mit sicherster mauer außen mit mächtigstem heer umgab dritter akt vor dem palaste des menellas zu sparta teil zwei faust der die gaben diesen hier verliehen an jeglichen ein reiches land sind groß und herrlich laß sie ziehen wir halten in der mitte stand und sie beschützen um die wette ringsum von wellen angehüpft nicht insel dich mit leichter hügelkette europens letztem bergast angeknüpft das land vor aller länder sonnen sei ewig jedem stamm beglückt nun meiner königin gewonnen das früh an ihr hinaufgeblickt als mit eurotas schilf geflüster sie leuchtend aus der schale brach der hohen mutter dem geschwister das licht der augen überstach dies land allein zu dir gekehret entbietet seinen höchsten flor dem erdkreis der dir angehöret dein vaterland o zieh es vor und duldet auch auf seiner berge rücken das zackenhaupt der sonne kalten pfeil läßt nun der fels sich angegrünt erblicken die ziege nimmt genäschig kargen teil die quelle springt vereinigt stürzen bäche und schon sind schluchten hänge matten grün auf hundert hügeln unter brochner fläche siehst wollen herden ausgebreitet ziehn verteilt vorsichtig abgemessen schreitet gehörntes rind hinan zum jänrand doch obdach ist den sämtlichen bereitet zu hundert höhlen wölbt sich felsenwand pan schützt sie dort und lebensnympfen wohnen in buschiger klüfte feucht erfrichtem raum und sehnsuchtsvoll nach höhern regionen erhebt sich zweighaft baum gedrängt an baum altwälder sinds die eiche starret mächtig und eigensinnig zackt sich ast an ast der ahorn mild von süßem safte trächtig steigt rein empor und spielt mit seiner last und mütterlich im stillen schattenkreise quillt laue milch bereit für kind und lamm obst ist nicht weit der ebnenreife speise und honig trieft vom ausgehüllten stamm hier ist das wohlbehagen erblich die wange heitert wie der mund ein jeder ist an seinem platz unsterblich sie sind zufrieden und gesund und so entwickelt sich am reinen tage zu vater kraft das holde kind wir staunen drob noch immer bleibt die frage ob's götter ob es menschen sind so war apoll den hirten zugestaltet daß ihm der schönsten einer glich denn wo natur im reinen kreise waltet ergreifen alle welten sich neben ihr sitzend so ist es mir so ist es dir gelungen vergangenheit sei hinter uns getan o fühle dich vom höchsten gott entsprungen der ersten welt gehörst du einzig an nicht feste burg soll dich umschreiben noch zürgt in ewiger jugendkraft für uns zu wonnevollem bleiben arkadien in spartas nachbarschaft gelockt auf selgem grund zu wohnen du flüchtetest ins heiterste geschick zur laube wandeln sich die thronen arkadisch frei sei unser glück der schauplatz verwandelt sich durchaus an eine reihe von felsenhöhlen lehnen sich geschlossne lauben schattiger hain bis an die ringsumgebende felsenstheile hinan faust und helena werden nicht gesehen der chor liegt schlafend verteilt umher vor kyas wie lange zeit die mädchen schlafen weiß ich nicht ob sie sich träumen ließen was ich hell und klar vor augen sah ist ebenfalls mir unbekannt drum weck ich sie erstaunen soll das junge volk ihr bärtigen auch die ihr da drunten sitzend hart glaubhafter wunder lösung endlich anzuschaun hervor hervor und schüttelt eure locken rasch schlaf aus den augen blindst nicht so und hört mich an chor rede nur erzähl erzähle was sich wunderlichs begeben hören möchten wir am liebsten was wir gar nicht glauben können denn wir haben langeweile diese felsen anzusehn vor kyas kaum die augen ausgerieben kinder langeweilt ihr schon so vernehmt in diesen höhlen diesen grotten diesen lauben schutz und schirmung wahr verliehen wie idyllischem liebespaare unserm herrn und unsrer frauen chor wie da drinnen vor kyas abgesondert von der welt nur mich die eine riefen sie zu stillem dienste hochgeehrt stand ich zur seite doch wie es vertrauten ziemet schau dich um nach etwas anderm wendete mich hier und dorthin suchte wurzeln moos und rinden kundig aller wirksamkeiten und so blieben sie allein chor thust du doch als ob da drinnen ganze weltenräume wären wald und wiese bäche sehen welche märchen spinnst du ab vor kyas allerdings ihr unerfahrnen das sind unerforschte tiefen saal an sälen hof an höfen diese spürt ich sinnend aus doch auf einmal ein gelächter echot in den höhlenräumen schau ich hin da springt ein knabe von der frauen schoß zum manne von dem vater zu der mutter das getose das getendel türger liebe neckereien scherzgeschrei und lustge jauchze wechselnd übertäuben mich nackt ein genius ohne flügel faunenartig ohne tierheit springt er auf den festen boden doch der boden gegenwirkend schnellt ihn zu der luftgen höhe und im zweiten dritten sprunge rührt er an das hochgewölb ängstlich ruft die mutter springe wiederholt und nach belieben aber hüte dich zu fliegen freier flug ist dir versagt und so mahnt der treue vater in der erde liegt die schnellkraft die dich aufwärts treibt berühre mit der zehe nur den boden wie der erdensohn antheus bist du alsobald gestärkt und so hüpft er auf die masse dieses felsens von der kante zu dem andern und umher so wie ein ball geschlagen springt doch auf einmal in der spalte rauer schlucht ist er verschwunden und nun scheint er uns verloren mutter jammert vater tröstet achselzuckend steh ich ängstlich doch nun wieder welch erscheinen liegen schätze dort verborgen blumenstreifige gewande hat er würdig angetan quasten schwanken von den armen binden flattern um den busen in der hand die goldne leier völlig wie ein kleiner phöbus tritt er wohlgemuth zur kante zu dem überhang wir staunen und die ältern vor entzücken werfen wechselnd sich ans herz denn wie leuchtet's ihm zu häupten was er glänzt ist schwer zu sagen ist es goldschmuck ist es flamme übermächt'ger geisteskraft und so regt er sich gebärdend sich als knabe schon verkündend künftigen meister alles schönen dem die ewigen melodien durch die glieder sich bewegen und so werdet ihr ihn hören und so werdet ihr ihn sehen zu einzigster bewunderung chor nennst du ein wunder dies kretas erzeugte dichtend belehrendem wort hast du gelauscht wohl nimmer niemals noch gehört joniens nie vernommen auch hellas urväterlicher sagen göttlich heldenhaften reichtum alles was je geschieht heutiges tages trauriger nachklang ist's herrlicher ahnherntage nicht vergleicht sich dein erzählen dem was liebliche lüge glaubhaftiger als wahrheit von dem sohne sang der maya diesen zierlich und kräftig doch kaum gebornen säugling falte den reinster windeln flaum strenge den köstlicher wickeln schmuck klatschender wärterinnen schar unvernünftigen wänens kräftig und zierlich aber zieht schon der schalk die geschmeidigen doch elastischen glieder listig heraus die purpurne ängstlich drückende schale lassend ruhig an seiner statt gleich dem fertigen schmetterling der aus starrem puppenzwang flügel entfaltend behendig schlüpft sonnendurchstrahlten ätherkühn und mutwillig so auch er der behendeste daß er dieben und schelken vorteil suchenden allen auch ewig günstiger dämon sei dies betätigt er also bald durch gewandteste künste schnell des meers beherrscher stielt er den trident ja dem ares selbst schlau das schwert aus der scheide bogen und pfeil dem phöbus auch wie dem hephästos die zange selber zeus des vaters blitz nähm er schreckt ihn das feuer nicht doch dem eros siegt er ob in bein stellendem ringerspiel raubt auch cyprien wie sie ihm kost noch vom busen den gürtel ein reizendes rein melodisches seitenspiel erklingt aus der höhle alle merken auf und scheinen bald innig gerührt von hier an bis zur bemerkten pause durchaus mit vollstimmiger musik vor cuyas höret allerliebste klänge macht euch schnell von fabeln frei eurer götter alt gemenge laßt es hin es ist vorbei niemand will euch mehr verstehen fordern wir doch höhern zoll denn es muß von herzen gehen was auf herzen wirken soll er zieht sich nach dem felsen zurück chor bist du fürchterliches wesen diesem schmeichelton geneigt fühlen wir als frisch genesen uns zur tränenlust erweicht laßt der sonne glanz verschwinden wenn es in der seele tagt wir im eignen herzen finden was die ganze welt versagt helena faust euphorion in dem oben beschriebenen kostüm euphorion hört ihr kindeslieder singen gleich ist's euer eigner scherz seht ihr mich im takte springen hüpft euch elterlich das herz helena liebe menschlich zu beglücken nähert sie ein edles zwei doch zu göttlichem entzücken bildet sie ein köstlich drei faust alles ist sodann gefunden ich bin dein und du bist mein und so stehen wir verbunden dürft es doch nicht anders sein chor wohlgefallen vieler jahre in des knaben mildem schein sammelt sich auf diesem paare o wie rührt mich der verein euphorion nun laßt mich hüpfen laßt mich springen in allen lüften hinauf zu dringen ist mir begierde sie faßt mich schon faust nur mäßig mäßig nicht ins verwegne das sturz und unfall dir nicht begegne zu grund uns richte der teure sohn euphorion ich will nicht länger am boden stocken laßt meine hände laßt meine locken laßt meine kleider sie sind ja mein helena o denk o denke wem du gehörest wie es uns kränke wem du zerstörest das schön errungne mein dein und sein chor bald löst ich fürchte sich der verein helena und faust bändige bändige eltern zu liebe über lebendige heftige triebe ländlich im stillen ziere den plan euphorion nur euch zu willen halt ich mich an durch den chor sich schlingend und ihn zum tanz fortziehend leichter umschweb ich hie muntres geschlecht ist nun die melodie ist die bewegung recht helena ja das ist wohlgetan führe die schönen an künstlichem rein faust wäre das doch vorbei mich kann die gaukelei gar nicht erfreun euphorion und chor tanzend und singen bewegen sich in verschlungenen reihen wenn du der arme paar lieblich bewegest im glanz dein lockig haar schüttelnd erregest wenn dir der fuß so leicht über die erde schleicht dort und da wieder hin glieder um glied sich ziehen hast du dein ziel erreicht liebliches kind all unsere herzen sind all dir geneigt pause euphorion ihr seid so viele leichtfüßige rehe zu neuem spiele frisch aus der nähe ich bin der jäger ihr seid das wild chor willst du uns fangen sei nicht behende denn wir verlangen doch nur am ende dich zu umarmen du schönes bild euphorion nun durch die haine zu stock und steine das leicht errungne das widert mir nur das erzwungne ergötzt mich schier helena und faust welch ein mutwill welch ein rasen keine mäßigung ist zu hoffen klingt es doch wie hörnerblasen über tal und wälder dröhnend welch ein unfug welch geschrei chor einzeln schnell eintretend uns ist er vorbeigelaufen mit verachtung uns verhöhnend schleppt er von dem ganzen haufen nun die wildeste herbei euphorion ein junges mädchen hereintragend schlepp ich her die derbe kleine zu erzwungenem genusse mir zur wonne mir zur lust drück ich widerspenstge brust küss ich widerwärtgen mund tue kraft und willen kund mädchen laß mich los in dieser hülle ist auch geistes mut und kraft deinem gleich ist unser wille nicht so leicht hinweg gerafft glaubst du wohl mich im gedränge deinem arm vertraust du viel halte fest und ich versänge dich den thoren mir zum spiel sie flammt auf und lodert in die höhe folge mir in leichte lüfte folge mir in starre grüfte hasche das verschwundne ziel euphorion die letzten flammen abschüttelnd felsen gedränge hier zwischen dem waldgebüsch was soll die enge mir bin ich doch jung und frisch winde sie sausen ja wellen sie brausen da hör ich doch beides fern na wär ich gern er springt immer höher fels auf helena faust und chor wolltest du den gemsen gleichen vor dem falle muss uns graun euphorion immer höher muss ich steigen immer weiter muss ich schauen weiß ich nun wo ich bin mitten der insel drin mitten in pelops land erde wie see verwandt chor magst nicht in berg und wald friedlich verweilen suchen wir also bald reben in zeilen reben am hügelrand feigen und äpfelgold ach in dem holden land bleibe du hold euphorion träumt ihr den friedenstag träume wer träumen mag krieg ist das losungswort sieg und so klingt es fort chor wer in dem frieden wünschet sich krieg zurück der ist geschieden vom hoffnungsglück euphorion welche dies land gebar aus gefahr in gefahr frei unbegrenzten muts verschwendrig eignen bluts durch nicht zu dämpfenden heiligen sinn allen den kämpfenden bring es gewinn chor seht hinauf wie hoch gestiegen und erscheint uns doch nicht klein wie im harnisch wie zum siegen wie von erz und stahl der schein euphorion keine welle keine mauern jeder nur sich selbst bewußt feste burg um auszudauern ist des mannes erne brust wollt ihr unerobert wohnen leicht bewaffnet rasch ins feld frauen werden amazonen und ein jedes kind ein held chor heilige poesie himmel an steige sie glänze der schönste stern fern und so weiter fern und sie erreicht uns doch immer man hört sie noch vernimmt sie gern euphorion nein nicht ein kind bin ich erschienen in waffen kommt der jüngling an gesellt zu starken freien kühnen hat er im geiste schon getan nun fort nun dort eröffnet sich zum ruhm die bahn helena und faust kaum ins leben eingerufen heiterm tag gegeben kaum sehnest du von schwindelstufen dich zu schmerzenvollem raum sind denn wir gar nichts dir ist der holde bunt ein traum euphorion und hört ihr donnern auf dem meere dort wieder donnern tal um tal in staub und wellen her dem heere in drang um drang zu schmerz und qual und der tod ist gebot das versteht sich nun einmal helena faust und chor welch entsetzen welches grauen ist der tod denn dir gebot euphorion sollt ich aus der ferne schauen nein ich teile sorg und not die vorigen übermut und gefahr tödliches los euphorion doch und ein flügelpaar faltet sich los dorthin ich muß ich muß gönnt mir den flug er wirft sich in die lüfte die gewande tragen ihn einen augenblick sein haupt strahlt ein lichtschweif zieht nach chor ikarus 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 jammer genug ein schöner jüngling stürzt zu der eltern füßen man glaubt in dem toten eine bekannte gestalt zu erblicken doch das körperliche verschwindet sogleich die aureole steigt wie ein komet zum himmel auf kleid mantel und lyra bleiben liegen helena und faust der freude folgt sogleich grimmige pein euphorion aus der tiefe lass mich im düstern reich mutter mich nicht allein pause chor trauergesang nicht allein wo du auch weilest denn wir glauben dich zu kennen ach wenn du dem tag enteilest wird kein herz von dir sich trennen wüßten wir doch kaum zu klagen neidend singen wir dein los dir in klar und trüben tagen lied und mut war schön und groß ach zum erdenglück geboren hoher ahnen großer kraft leider früh dir selbst verloren jugendblüte weggerafft scharfer blick die welt zu schauen mit sinn jedem herzensdrang liebesglut der besten frauen und ein eigenster gesang doch du ranntest unaufhaltsam frei ins willenlose netz so entzweitest du gewaltsam dich mit sitte mit gesetz doch zuletzt das höchste sinnen gab dem reinen mutgewicht wolltest herrliches gewinnen aber es gelang dir nicht wem gelingt es trübe frage der das schicksal sich vermummt wenn am unglückseligsten tage blutend alles volk verstummt doch erfrischt neue lieder steht nicht länger tief gebeugt denn der boden zeugt sie wieder wie von je er sie gezeugt völlige pause die musik hört auf helena zu faust ein altes wort bewährt sich leider auch an mir das glück und schönheit dauerhaft sich nicht vereint zerrissen ist des lebens wie der liebe band bejammernd beide sag ich schmerzlich lebewohl und werfe mich noch einmal in die arme dir persephoneia nimm den knaben auf und mich sie umarmt faust das körperliche verschwindet kleid und schleier bleiben ihm in den armen vor kyas zu faust halte fest was dir von allem übrig blieb das kleid lass es nicht los da zupfen schon dämonen an den zipfeln möchten gern zur unterwelt es reißen halte fest die göttin ist's nicht mehr die du verlorst doch göttlich ist's bediene dich der hohen unschätzbaren gunst und hebe dich empor es trägt dich über alles gemeine rasch am äther hin solange du dauern kannst wir sehn uns wieder weit gar weit von hier helenes gewande lösen sich in wolken auf umgeben faust heben ihn in die höhe und ziehen mit ihm vorüber vor kyas nimmt euphorions kleid mantel und lyra von der erde tritt ins prozenium hebt die exuvien in die höhe und spricht noch immer glücklich aufgefunden die flamme freilich ist verschwunden doch ist mir um die welt nicht leid hier bleibt genug poeten einzuweihen zu stiften gilt und handwerksneid und kann ich talente nicht verleihen verborg ich wenigstens das kleid sie setzt sich im prozenium an eine säule nieder pantalis nun eilig mädchen sind wir doch den zauber los der altthessalischen vettel wüsten geisteszwang so des geklimpers viel verworner töne rausch das ohr verwirrend schlimmer noch den innern sinn hinab zum hades eilte doch die königin mit ernstem gang hinunter ihrer sohle sei unmittelbar getreuer mägde schritt gefügt wir finden sie am throne der unerforschlichen königinnen freilich überall sind sie gern auch im hades stehen sie obenan stolz zu ihres gleichen gesellt mit persefonen innigst vertraut aber wir im hintergrunde tiefer asphodelos wiesen lang gestreckten pappeln unfruchtbaren weiden zugesellt welchen zeitvertreib haben wir fledermausgleich zu piepsen geflüster unerfreulich gespenstig chorführerin wer keinen namen sich erwarb noch edles will gehört den elementen an so fahret hin mit meiner königin zu sein verlangt mich heiß nicht nur verdienst auch treue ward uns die person ab alle zurückgegeben sind wir dem tageslicht zwar personen nicht mehr das fühlen das wissen wir aber zum hades kehren wir nimmer ewig lebendige natur macht auf uns geister wir auf sie vollgültigen anspruch ein theil des chorrs wir in dieser tausend äste flüster zittern säusel schweben reizen tändelnd locken leise wurzel auf des lebens quellen nach den zweigen bald mit blättern bald mit blüten überschwenglich zieren wir die flatterhaare frei zu lustigem gedeihn fällt die frucht sogleich versammeln lebenslustig volk und herden sich zum greifen sich zum naschen eilig kommend emsig drängend und wie vor den ersten göttern bückt sich alles um uns her ein andrer theil wir an dieser felsenwände weithin leuchtend glattem spiegel schmiegen wir in sanften wellen uns bewegend schmeichelnd an horchen lauschen jedem laute vogelsingen röhrig flöten sei es pahns furchtbarer stimme antwort ist sogleich bereit säuselts säuseln wir erwidernd donnerts rollen unsre donner in erschütterndem verdoppeln dreifach zehnfach hinten nach ein dritter theil schwestern wir bewegtern sinnes eilen mit den bächen weiter denn es reizen jener ferne reich geschmückte hügelzüge immer abwärts immer tiefer wässern wir meandrich wallend jetzt die wiese dann die matten gleich den garten um das haus dort bezeichnen's der zypressen schlanke wipfel über landschaft uferzug und wellenspiegel nach dem äther steigende ein vierter teil wall dir andern wo's beliebet wir umzingeln wir umrauschen den durchaus bepflanzten hügel wo am stab die rebe grünt dort zu aller tage stunden läßt die leidenschaft des winzers uns des liebevollsten fleißes zweifelhaft gelingen sehn bald mit hacke bald mit spaten bald mit häufeln schneiden binden betet er zu allen göttern vordersamst zum sonnengott bacchus kümmert sich der weichling wenig um den treuen diener ruh den lauben lehn den höhlen faselnd mit dem jüngsten faun was zu seiner träumereien halbem rausch er je bedurfte immer bleibt es ihm in schläuchen ihm in krügen und gefäßen rechts und links der kühlen grüfte ewige zeiten aufbewahrt haben aber alle götter hat nun helios vor allen lüftend feuchtend wärmend glutend während füllhorn aufgehäuft wo der stille winzer wirkte dort auf einmal wird's lebendig und es rauscht in jedem laube raschelt um von stock zu stock körbe knarren eimer klappern trage butten ächzen hin alles nach der großen kufe zu der keltrer kräftgem tanz und so wird die heilige fülle rein geborner saftger bären frech zertreten schäumend sprühend mischt sichs widerlich zerquetscht und nun geld ins ohr der zümbeln mit der becken erzgetöne denn es hat sich dionys aus mysterien enthüllt kommt hervor mit ziegenfüßlern schwenkend ziegenfüßlerinnen und dazwischen schreit unbändig grell sileners örektier nichts geschont gespaltene klauen treten alle sitten nieder alle sinne wirbeln taumlig gräßlich übertäubt das ohr nach der schale tappen trunkne überfüllt sind kopf und wänste sorglich ist noch ein und andrer doch vermehrt er die tumulte denn um neuen most zu bergen leert man rasch den alten schlauch der vorhang fällt vor kyas im prozenium richtet sich riesenhaft auf tritt von den kotonen herunter lehnt maske und schleier zurück und zeigt sich als mephistopheles um insofern es nötig wäre im epilog das stück zu kommentieren dritter akt faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe vierter akt hochgebirg starke zackige felsengipfel eine wolke zieht herbei lehnt sich an senkt sich auf eine vorstehende platte herab sie theilt sich faust tritt hervor der einsamkeiten tiefste schauend unter meinem fuß betret ich wohl bedächtig dieser gipfelsaum entlassend meiner wolke tragwerk die mich sanft an klaren tagen über land und meer geführt sie löst sich langsam nicht zerstiebend von mir ab nach osten strebt die masse mit geballtem zug ihr strebt das auge staunend in bewund'rung nach sie theilt sich wandelnd wogenhaft veränderlich doch will sich's modeln ja das auge trügt mich nicht auf sonnbeglänzten fühlen herrlich hingestreckt zwar riesenhaft ein göttergleiches fraungebild ich seh's junonenähnlich ledan helenen wie majestätisch lieblich mir's im auge schwankt ach schon verrückt sich's formlos breit und aufgetürmt ruht es in osten fernen eisgebirgen gleich und spiegelt blendend flüchtiger tage großen sinn doch mir umschwebt ein zarter lichter nebelstreif noch brust und stirn erheiternd kühl und schmeichelhaft nun steigt es leicht und zaudernd hoch und höher auf fügt sich zusammen täuscht mich ein entzückend bild als jugend erstes längst entbehrtes höchstes gut des tiefsten herzens frühste schätze quellen auf aurorens liebe leichten schwungs bezeichnet's mir den schnell empfundnen ersten kaum verstandnen blick der festgehalten überglänzte jeden schatz wie seelenschönheit steigert sich die holde form löst sich nicht auf erhebt sich in den äther hin und zieht das beste meines innern mit sich fort ein siebenmeilenstiefel tappt auf ein anderer folgt als dann mephistopheles steigt ab die stiefel schreiten eilig weiter mephistopheles das heiß ich endlich vorgeschritten nun aber sag was fällt dir ein steigst ab in solcher greuel mitten im grässlich gähnenden gestein ich kenn es wohl doch nicht an dieser stelle denn eigentlich war das der grund zur hölle faust es fehlt dir nie an närrischen legenden fängst wieder an dergleichen auszuspenden mephistopheles ernsthaft als gott der herr ich weiß auch wohl warum uns aus der luft in tiefste tiefen bannte da wo zentralisch glühend um und um ein ewig feuer flammend sich durchbrannte wir fanden uns bei allzu großer hellung in sehr gedrängter unbequemer stellung die teufel fingen sämtlich an zu husten von oben und von unten auszupusten die hölle schwoll von schwefelstank und säure das gab ein gas das ging ins ungeheure sodass gar bald der länderflache kruste so dick sie war zerkrachend bersten musste nun haben wirs an einem andern zipfel was ehmals grund war ist nun gipfel sie gründen auch hierauf die rechten lehren das unterste ins oberste zu kehren denn wir entrannen knächtig heißer gruft ins übermaß der herrschaft freier luft ein offenbar geheimnis wohl verwahrt und wird nur spät den völkern offenbart epheser 6 12 faust gebirgesmasse bleibt mir edelstumm ich frage nicht woher und nicht warum als die natur sich in sich selbst gegründet da hat sie rein den erdball abgeründet der gipfel sich der schluchten sich erfreut und fels an fels und berg an berg gereiht die hügel dann bequem hinabgebildet mit sanftem zug sie in das tal gemildet da grüns und wächst's und um sich zu erfreuen bedarf sie nicht der tollen strudeleien mephistopheles das sprecht ihr so das scheint euch sonnenklar doch weiß es anders der zugegen war ich war dabei als noch da drunten siedend der abgrund schwoll und strömend flammen trug als molochs hammer fels an felsen schmiedend gebirgestrümmer in die ferne schlug noch starrt das land von fremden zentner massen wer gibt erklärung solcher schleudermacht der philosoph er weiß es nicht zu fassen da liegt der fels man muß ihn liegen lassen zu schanden haben wir uns schon gedacht das treugemeine volk allein begreift und läßt sich im begriff nicht stören ihm ist die weisheit längst gereift ein wunder ist's der satan kommt zu ehren mein wandrer hinkt an seiner glaubenskrücke zum teufelsstein zur teufelsbrücke faust es ist doch auch bemerkenswert zu achten zu sehn wie teufel die natur betrachten mephistopheles was geht michs an natur sei wie sie sei es ist ehrenpunkt der teufel war dabei wir sind die leute großes zu erreichen tumult gewalt und unsinn sieh das zeichen doch daß ich endlich ganz verständlich spreche gefiel dir nichts an unsrer oberfläche du übersaßt in ungemessenen weiten die reiche der welt und ihre herrlichkeiten matthäus 4 doch ungenügsam wie du bist empfandest du wohl kein gelüst faust und doch ein großes zog mich an errate mephistopheles das ist bald getan ich suchte mir so eine hauptstadt aus im kerne bürger nahrungsgraus krummenge gästchen spitze giebeln beschränkten markt kohl rüben zwiebeln fleischbänke wo die schmeißen hausen die fetten braten anzuschmausen da findest du zu jeder zeit gewiss gestank und tätigkeit dann weite plätze breite straßen vornehmen schein sich anzumaßen und endlich wo kein tor beschränkt vor städte grenzenlos verlinkt da freut ich mich an rolle kutschen am lärmigen hin und wieder rutschen am ewigen hin und wieder laufen zerstreuter ameis wimmelhaufen und wenn ich führe wenn ich ritte erschien ich immer ihre mitte von hunderttausenden verehrt faust das kann mich nicht zufrieden stellen man freut sich daß das volk sich mehrt nach seiner art behaglich nährt sogar sich bildet sich belehrt und man erzieht sich nur rebellen mephistopheles dann bau dich grandios mir selbst bewußt am lustigen ort ein schloß zur lust waldhügelflächen wiesenfeld zum garten prächtig umbestellt vor grünen wänden sammet matten schnurwege kunstgerechte schatten kaskadensturz durch fels zu fels gepaart und wasser strahlen aller art ehrwürdig steigt es dort doch an den seiten da zichts und pichts in tausend kleinigkeiten dann aber ließ ich allerschönsten frauen vertraut bequeme häuslein bauen verbrechte da grenzenlose zeit in allerliebst geselliger einsamkeit ich sage fraun denn ein für allemal denk ich die schönen im plural faust schlecht und modern sardanapal mephistopheles errät man wohl wonach du strebtest es war gewiß erhaben kühn der du dem mond um so viel näher schwebtest dich zog wohl deine sucht dahin faust mitnichten dieser erdenkreis gewährt noch raum zu großen taten erstaunenswürdiges soll geraten ich fühle kraft zu kühnem fleiß mephistopheles und also willst du ruhm verdienen man merkt's du kommst von heroinen faust herrschaft gewinn ich eigentum die tat ist alles nichts der ruhm mephistopheles doch werden sich poeten finden der nachwelt deinen glanz zu künden durch thorheit thorheit zu entzünden faust von allem ist dir nichts gewährt was weißt du was der mensch begehrt dein widrig wesen bitter scharf was weiß es was der mensch bedarf mephistopheles geschehe denn nach deinem willen vertraue mir den umfang deiner grillen faust mein aug war aufs hohe meer gezogen es schwoll empor sich in sich selbst zu thürmen dann ließ es nach und schüttelte die wogen des flachen ufers breite zu bestürmen und das verdroß mich wie der übermut den freien geist der alle rechte schätzt durch leidenschaftlich aufgeregtes blut ins mißbehagen des gefühls versetzt ich hielt's für zufall schärfte meinen blick die woge stand und rollte dann zurück entfernte sich vom stolz erreichten ziel die stunde kommt sie wiederholt das spiel mephistopheles ad spectatores das ist für mich nichts neues zu erfahren das kenn ich schon seit hunderttausend jahren faust leidenschaftlich fortfahrend sie schleicht heran an abertausend enden unfruchtbar selbst unfruchtbarkeit zu spenden nun schwillts und wächst und rollt und überzieht der wüsten strecke widerlich gebiet da herrschet well auf welle kraft begeistert zieht sich zurück und es ist nichts geleistet was zur verzweiflung mich beängstigen könnte zwecklose kraft unbändiger elemente da wagt mein geist sich selbst zu überfliegen hier möcht ich kämpfen dies möcht ich besiegen und es ist möglich flutend wie sie sei an jedem hügel schmiegt sie sich vorbei sie mag sich noch so übermütig regen geringe höhe ragt ihr stolz entgegen geringe tiefe zieht sie mächtig an doch fast ich schnell im geiste plan auf plan erlange dir das köstliche genießen das herrsche meer vom ufer auszuschließen der feuchten breite grenzen zu verengen und weit hinein sie in sich selbst zu drängen von schritt zu schritt wußt ich mir's zu erörtern das ist mein wunsch den wage zu befördern trommeln und kriegerische musik im rücken der zuschauer aus der ferne von der rechten seite her mephistopheles wie leicht ist das hörst du die trommeln fern faust schon wieder krieg der kluge hört's nicht gern mephistopheles krieg oder frieden klug ist das bemühen aus jedem umstand seinen vorteil ziehen man passt man merkt auf jedes günstige nu gelegenheit ist da nun fauste greife zu faust mit solchem rätselkram verschone mich und kurz und gut was soll's erkläre dich mephistopheles auf meinem zuge blieb mir nicht verborgen der gute kaiser schwebt in großen sorgen du kennst ihn ja als wir ihn unterhielten ihm falschen reichtum in die hände spielten da war die ganze welt im pfeil denn jung ward ihm der thron zuteil und ihm beliebt es falsch zu schließen es könne wohl zusammen gehen und sei recht wünschenswert und schön regieren und zugleich genießen faust ein großer irrtum wer befehlen soll muß im befehlen seligkeit empfinden ihm ist die brust von hohem willen voll doch was er will es darf's kein mensch ergründen was er den treusten in das ohr geraunt es ist getan und alle welt erstaunt so wird er stets der allerhöchste sein der würdigste genießen macht gemein mephistopheles so ist er nicht er selbst genoß und wie indes zerfiel das reich in anarchie wo groß und klein sich kreuz und quer befädeten und brüder sich vertrieben töteten burg gegen burg stadt gegen stadt zunft gegen adel feder hat der bischof mit kapitel und gemeinde was ich nur ansah waren feinde in kirchen mord und totschlag vor den thoren ist jeder kauf und wandersmann verloren und allen wuchs die kühnheit nicht gering denn leben hieß sich wehren nun das ging faust es ging es hinkte fiel stand wieder auf dann überschlug sich's rollte plump zuhauf nephistopheles und solchen zustand durfte niemand schelten ein jeder konnte jeder wollte gelten der kleinste selbst er galt für voll doch wars zuletzt den besten allzutoll die tüchtigen sie standen auf mit kraft und sagten herr ist der uns ruhe schafft der kaiser kann's nicht will's nicht laßt uns wählen den neuen kaiser neu das reich beseelen indem er jeden sicher stellt in einer frisch geschaffenen welt fried und gerechtigkeit vermählen faust das klingt sehr pfeffig mephistopheles pfaffen waren's auch sie sicherten den wohlgenährten bauch sie waren mehr als andere beteiligt der aufruhr schwoll der aufruhr ward geheiligt und unser kaiser den wir froh gemacht zieht sich hierher vielleicht zur letzten schlacht faust er jammert mich er war so gut und offen mephistopheles komm sehn wir zu der lebende soll hoffen befrein wir ihn aus diesem engen tale einmal gerettet ist's für tausend male wer weiß wie noch die würfel fallen und hat er glück so hat er auch versallen sie steigen über das mittelgebirg hinüber und beschauen die anordnung des heeres im tal trommeln und kriegsmusik schallt von unten herauf mephistopheles die stellung seh ich gut ist sie genommen wir treten zu dann ist der sieg vollkommen faust was kann da zu erwarten sein trug zauberblendwerk hohler schein mephistopheles kriegslist um schlachten zu gewinnen befestige dich bei großen sinnen indem du deinen zweck bedenkst erhalten wir dem kaiser thron und lande so kniest du nieder und empfängst die lehn von grenzenlosem strande faust schon manches hast du durchgemacht nun so gewinn auch eine schlacht mephistopheles nein du gewinnst sie dieses mal bist du der obergeneral faust das wäre mir die rechte höhe da zu befehlen wo ich nichts verstehe mephistopheles laß du den generalstab sorgen und der feldmarschall ist geborgen kriegsunrath hab ich längst verspürt den kriegsrath gleich voraus formiert aus urgebirgs urmenschenkraft wohl dem der sie zusammenrafft faust was seh ich dort was waffen trägt hast du das bergvolk aufgeregt mephistopheles nein aber gleich herrn peters quenz vom ganzen prass die quintessenz die drei gewaltigen treten auf samuel mephistopheles da kommen meine bursche ja du siehst von sehr verschiednen jahren verschiednem kleid und rüstung sind sie da du wirst nicht schlecht mit ihnen fahren ad spectatoris es liebt sich jetzt ein jedes kind den harnisch und den ritterkragen und allegorisch wie die lumpen sind sie werden nur um desto mehr behagen raufebold jung leicht bewaffnet bunt gekleidet wenn einer mir ins auge sieht werd ich ihm mit der faust gleich in die fresse fahren und eine memme wenn sie flieht faß ich bei ihren letzten haaren habe bald männlich wohl bewaffnet reich gekleidet so leere händel das sind possen damit verdirbt man seinen tag im nehmen sei nur unverdrossen nach allem andern frag herrn nach halte fest bejahrt stark bewaffnet ohne gewand damit ist auch nicht viel gewonnen bald ist ein großes gut zerronnen es rauscht im lebensstrom hinab zwar nehmen ist recht gut doch besser ist's behalten laß du den grauen kerl nur walten und niemand nimmt dir etwas ab sie steigen all zusammen tiefer ende von vierter akt hochgebirg faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe vierter akt auf dem vorgebirg der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe vierter akt auf dem vorgebirg trommeln und kriegerische musik von unten des kaisers zelt wird aufgeschlagen kaiser obergeneral trabanten obergeneral noch immer scheint der vorsatz wohl erwogen daß wir in dies gelegne tal das ganze heer gedrängt zurückgezogen ich hoffe fest uns glückt die wahl kaiser wie es nun geht es muß sich zeigen doch mich verdrießt die halbe flucht das weichen obergeneral schau hier mein fürst auf unsre rechte flanke solch ein terrain wünscht sich der kriegsgedanke nicht steil die hügel doch nicht allzugänglich den unsern vorteilhaft dem feind verfänglich wir halb versteckt auf wellenförmigem plan die reiterei sie wagt sich nicht heran kaiser mir bleibt nichts übrig als zu loben hier kann sich arm und brust erproben obergeneral hier auf der mittelwiese flachen räumlichkeiten siehst du den phalanx wohlgemuth zu streiten die piken blinken flimmernd in der luft im sonnenglanz durch morgen nebel duft wie dunkel wogt das mächtige quadrat zu tausenden glüts hier auf große tat du kannst daran der masse kraft erkennen ich trau ihr zu der feinde kraft zu trennen kaiser den schönen blick hab ich zum ersten mal ein solches heer gilt für die doppelzahl obergeneral von unsrer linken hab ich nichts zu melden den starren fels besetzen wackre helden das steingeklip das jetzt von waffen blitzt den wichtigen pass der engen klause schützt ich ahne schon hier scheitern feindes kräfte unvorgesehen im blutigen geschäfte kaiser dort ziehn sie her die falschen anverwandten wie sie mich oheimvetter bruder nannten sich immer mehr und wieder mehr erlaubten dem zepter kraft dem thron verehrung raubten dann unter sich entzweit das reich verheerten und nun gesamt sich gegen mich empörten die menge schwankt im ungewissen geist dann strömt sie nach wohin der strom sie reißt obergeneral ein treuer mann auf kundschaft ausgeschickt kommt eilig felsen ab sei's ihm geglückt erster kundschafter glücklich ist sie uns gelungen listig mutig unsre kunst daß wir hin und her gedrungen doch wir bringen wenig gunst viele schwören reine huldigung dir wie manche treue schar doch untätigkeitsentschuldigung innre gärung volksgefahr kaiser sich selbst erhalten bleibt der selbstsucht leere nicht dankbarkeit und neigung pflicht und ehre bedenkt ihr nicht wenn eure rechnung voll das nachbars haus brand euch verzehren soll obergeneral der zweite kommt nur langsam steigt er nieder dem müden manne zittern alle glieder zweiter kundschafter erst gewahrten wir vergnüglich wilden wesens irren lauf unerwartet unverzüglich trat ein neuer kaiser auf und auf vorgeschriebenen bahnen zieht die menge durch die flur den entrollten lügenfahnen folgen alle schafs natur kaiser ein gegenkaiser kommt mir zum gewinn nun fühl ich erst daß ich der kaiser bin nur als soldat legt ich den harnisch an zu höherem zweck ist er nun umgetan bei jedem fest wenn's noch so glänzend war nichts ward vermißt mir fehlte die gefahr wie ihr auch seid zum ringspiel rietet ihr mir schlug das herz ich atmete turnier und hättet ihr mir nicht vom kriegen abgeraten jetzt glänzt ich schon in lichten heldentaten selbstständig fühlt ich meine brust besiegelt als ich mich dort im feuerreich bespiegelt das element drang grässlich auf mich los es war nur schein allein der schein war groß von sieg und ruhm hab ich verwirrt geträumt ich bringe nach was frevelhaft versäumt die herolde werden abgefertigt zur herausforderung des gegenkaisers faust geharnicht mit halb geschlossenem helme die drei gewaltigen gerüstet und gekleidet wie oben faust wir treten auf und hoffen ungescholten auch ohne not hat vorsicht wohl gegolten du weißt das bergvolk denkt und simuliert ist in natur und felsenschrift studiert die geister längst dem flachen land entzogen sind mehr als sonst dem felsgebirg gewogen sie wirken still durch labyrinthische klüfte im edeln gas metallisch reicher düfte im steten sondern prüfen und verbinden ihr einziger trieb ist neues zu erfinden mit leisem finger geistiger gewalten erbauen sie durchsichtige gestalten dann im kristall und seiner ewigen schweignis erblicken sie der oberweltereignis kaiser vernommen hab ich's und ich glaube dir doch wackrer mann sag an was soll das hier faust der nekromant von norcia der sabiner ist dein getreuer ehrenhafter diener welch greulich schicksal droht ihm ungeheuer das reisig prasselte schon züngelte das feuer die trocknen scheite ringsumher verschränkt mit pech und schwefelruten untermengt nicht mensch noch gott noch teufel konnte retten die majestät zersprengte glühende ketten dort war's in rom er bleibt dir hoch verpflichtet auf deinen gang in sorge stets gerichtet von jener stund an ganz vergaß er sich er fragt den stern die tiefe nur für dich er trug uns auf als eiligstes geschäfte bei dir zu stehn groß sind des berges kräfte da wirkt natur so übermächtig frei der pfaffen stumpfsinn schild es zauberei kaiser am freudentag wenn wir die gäste grüßen die heiter kommen heiter zu genießen da freut uns jeder wie er schiebt und drängt und mann für mann der säle raum verengt doch höchst willkommen muß der bidre seyn tritt er als beistand kräftig zu uns ein zur morgenstunde die bedenklich waltet weil über ihr des schicksals wage schaltet doch lenket hier im hohen augenblick die starke hand vom willigen schwert zurück ehrt den moment wo manche tausend schreiten für oder wider mich zu streiten selbst ist der mann wer thron und kron begehrt persönlich sei er solcher ehren wert sei das gespenst das gegen uns erstanden sich kaiser nennt und herr von unsern landen des heeres herzog lehnsherr unserer großen mit eigner faust ins totenreich gestoßen faust wie es auch sei das große zu vollenden du tust nicht wohl dein haupt so zu verfänden ist nicht der helm mit kamm und busch geschmückt er schützt das haupt das unsern mut entzückt was ohne haupt was förderten die glieder denn schläfert jenes alle sinken nieder wird es verletzt gleich alle sind verwundet erstehen frisch wenn jenes rasch gesundet schnell weiß der arm sein starkes recht zu nützen er hebt den schild den schädel zu beschützen das schwert gewahret seiner pflicht sogleich lenkt kräftig ab und wiederholt den streich der tüchtige fuß nimmt teil an ihrem glück setzt dem erschlagnen frisch sich ins genick kaiser das ist mein zorn so möcht ich ihn behandeln das stolze haupt in schemeltritt verwandeln herolde kommen zurück wenig ehre wenig geltung haben wir daselbst genossen unserer kräftig edeln meldung lachten sie als schaler possen euer kaiser ist verschollen echo dort im engen tal wenn wir sein gedenken sollen märchen sagt es war einmal faust dem wunsch gemäß der besten ist's geschehn die fest und treu an deiner seite stehn dort naht der feind die deinen harren brünstig befiel den angriff der moment ist günstig kaiser auf das kommando leist ich hier verzicht zum oberfeldherrn in deinen händen fürst sei deine pflicht obergeneral so trete denn der rechte flügel an des feindes linke eben jetzt im steigen soll eh sie noch den letzten schritt getan der jugendkraft geprüfter treue weichen faust erlaube denn daß dieser muntre held sich ungesäumt in deine reihen stellt sich deinen reihen innigst einverleibt und so gesellt sein kräftig wesen treibt er deutet zur rechten raufebold tritt hervor wer das gesicht mir zeigt der kehrt's nicht ab als mit zerschlagenen unter und oberbacken wer mir den rücken kehrt gleich liegt ihm schlapp hals kopf und schopf hinschlotter und gras im nacken und schlagen deine männer dann mit schwert und kolben wie ich wüte so stürzt der feind mann über mann ersäuft im eigenen geblüte obergeneral der phalanx unsrer mitte vollgesacht dem feind begegne er klug mit aller macht ein wenig rechts dort hat bereits erbittert der unsern streitkraft ihren plan erschüttert faust auf den mittelsten deutend so folge denn auch dieser deinem wort habebald tritt hervor dem heldenmuth der kaiserscharen soll sich der durst nach beute paaren und allen sei das ziel gestellt des gegenkaisers reiches zelt er prahlt nicht lang auf seinem sitze ich ordne mich dem phalanx an die spitze eilebeute marketenderin sich an ihn anschmiegend bin ich auch ihm nicht angeweibt er mir der liebste buhle bleibt für uns ist solch ein herbst gereift die frau ist grimmig wenn sie greift ist ohne schonung wenn sie raubt im sieg voran und alles ist erlaubt obergeneral auf unsere linke wie vorauszusehn stürzt ihre rechte kräftig widerstehn wird mann für mann dem wütenden beginnen den engen pass des feldwegs zu gewinnen faust winkt nach der linken so bitte herr auch diesen zu bemerken es schadet nichts wenn starke sich verstärken halte fest tritt vor dem linken flügel keine sorgen da wo ich bin ist der besitz geborgen in ihm bewähret sich der alte kein strahlblitz spaltet was ich halte ab mephistopheles von oben herunterkommend nun schauet wie im hintergrunde aus jedem zackigen felsenschlunde bewaffnete hervor sich drängen die schmalen pfade zu verengen mit helmharnig schwertern schilden zu unserm rücken eine mauer bilden den wink erwartend zuzuschlagen leise zu den wissenden woher das kommt müßt ihr nicht fragen ich habe freilich nicht gesäumt die waffensäle ringsum aufgeräumt da standen sie zu fuß zu pferde als wären sie noch herrn der erde sonst waren's ritter könig kaiser jetzt sind es nichts als leere schneckenhäuser gar manch gespenst hat sich darein geputzt das mittelalter lebhaft aufgestutzt welch teufelchen auch drinnen steckt für diesmal macht es doch effekt laut hört wie sie sich voraus erbosen blechklappernd aneinanderstoßen auch flattern fahnenfetzen bei standarten die frischer lüftchen ungeduldig harrten bedenkt hier ist ein altes volk bereit und mischte gern sich auch zum neuen streit furchtbarer posaunenschall von oben im feindlichen heere merkliche schwankung faust der horizont hat sich verdunkelt nur hie und da bedeutend funkelt ein roter ahnungsvoller schein schon blutig blinken die gewehre der fels der wald die atmosphäre der ganze himmel mischt sich ein mephistopheles die rechte flanke hält sich kräftig doch seh ich ragend unter diesen hans raufbold den behendenriesen auf seine weise rasch beschäftigt kaiser erst sah ich einen arm erhoben jetzt seh ich schon ein dutzend toben naturgemäß geschieht es nicht faust vernahmst du nichts von nebelstreifen die auf siziliens küsten schweifen dort schwankend klar im tageslicht erhoben zu den mittellüften gespiegelt in besondern düften erscheint ein seltsames gesicht da schwanken städte hin und wieder da steigen städte auf und nieder wie bild um bild den äther bricht kaiser doch wie bedenklich alle spitzen der hohen speere seh ich blitzen auf unsres phalanx blanken lanzen seh ich behende flämmchen tanzen das scheint mir gar zu geisterhaft faust verzeih o herr das sind die spuren verschollner geistiger naturen ein widerschein der dioskuren bei denen alle schiffer schwuren sie sammeln hier die letzte kraft kaiser doch sage wem sind wir verpflichtet daß die natur auf uns gerichtet das seltenste zusammenrafft mephistopheles wem als dem meister jenem hohen der dein geschick im busen trägt durch deiner feinde starkes drohen ist er im tiefsten aufgeregt sein dank will dich gerettet sehen und sollt er selbst daran vergehen kaiser sie jubelten mich pomphaft umzuführen ich war nun was das wollt ich auch probieren und fand's gelegen ohne viel zu denken dem weißen barte kühle luft zu schenken dem klerus hab ich eine lust verdorben und ihre gunst mir freilich nicht erworben nun sollt ich seit so manchen jahren die wirkung frohen tuns erfahren faust freiherzige wohltat wuchert reich laß deinen blick sich aufwärts wenden mich deucht er will ein zeichen senden gib acht es deutet sich sogleich kaiser ein adler schwebt im himmel hohen ein greif ihm nach mit wildem drohen faust gib acht gar günstig scheint es mir greif ist ein fabelhaftes tier wie kann er sich so weit vergessen mit echtem adler sich zu messen kaiser nunmehr in weit gedehnten kreisen umziehen sie sich in gleichem nu sie fahren auf einander zu sich brust und hälse zu zerreißen faust nun merke wie der leidige greif zerzerrt zerzaust nur schaden findet und mit gesenktem löwenschweif zum gipfelwald gestürzt verschwindet kaiser sei's wie gedeutet so getan ich nehm es mit verwundrung an mephistopheles gegen die rechte dringend wiederholten streichen müssen unsre feinde weichen und mit ungewissem fechten drängen sie nach ihrer rechten und verwirren so im streite ihre hauptmacht linke seite unsres phalanx feste spitze zieht sich rechts und gleich dem blitze fährt sie in die schwache stelle nun wie sturmbewegte welle sprühend wüten gleiche mächte wild in doppeltem gefechte herrliches ist nichts ersonnen uns ist diese schlacht gewonnen kaiser an der linken seite zu faust schau mir scheint es dort bedenklich unser posten steht verfänglich keine steine seh ich fliegen niedre felsen sind erstiegen obre stehen schon verlassen jetzt der feind zu ganzen massen immer näher angedrungen hat vielleicht den pass errungen schlußerfolg unheiligen strebens eure künste sind vergebens pause da kommen meine beiden raben was mögen die für botschaft haben ich fürchte gar es geht uns schlecht kaiser was sollen diese leidigen vögel sie richten ihre schwarzen segel hierher vom heißen felsgefecht mephistopheles zu den raben setzt euch ganz nah zu meinen ohren wen ihr beschützt ist nicht verloren denn euer rat ist folgerecht faust zum kaiser von tauben hast du ja vernommen die aus den fernsten landen kommen zu ihres nestes brut und kost hier ist's mit wichtigen unterschieden die tauben post bedient den frieden der krieg befiehlt die raben post mephistopheles es meldet sich ein schwer verhängnis seht hin gewahret die bedrängnis um unsrer helden felsenwand die nächsten höhen sind erstiegen und würden sie den pass besiegen wir hätten einen schweren stand kaiser so bin ich endlich doch betrogen ihr habt mich in das netz gezogen mir graut seitdem es mich umstrickt mephistopheles nur mut noch ist es nicht missglückt geduld und pfiff zum letzten knoten gewöhnlich geht's am ende scharf ich habe meine sichern boten befehlt daß ich befehlen darf obergeneral der indessen herangekommen mit diesen hast du dich vereinigt mich hat's die ganze zeit gepeinigt das gaukeln schafft kein festes glück ich weiß nichts an der schlacht zu wenden begannen sie's sie mögens enden ich gebe meinen stab zurück kaiser behalt ihn bis zu bessern stunden die uns vielleicht das glück verleiht mir schaudert vor dem garstigen kunden und seiner rabentraulichkeit zu mephistopheles den stab kann ich dir nicht verleihen du scheinst mir nicht der rechte mann befiehl und such uns zu befreien geschehe was geschehen kann ab ins zelt mit dem obergeneral mephistopheles mag ihn der stumpfe stab beschützen uns andern könnt er wenig nützen es war so was vom kreuz daran faust was ist zu tun mephistopheles es ist getan nun schwarze vettern rasch im dienen zum großen bergsee grüßt mir die undinen und bittet sie um ihrer fluthenschein durch weiberkünste schwer zu kennen verstehen sie vom sein den schein zu trennen und jeder schwört das sei das sein pause faust den wasserfräulein müssen unsre raben recht aus dem grund geschmeichelt haben dort fängt es schon zu rieseln an an mancher trocknen kahlen felsen stelle entwickelt sich die volle rasche quelle um jener sieg ist es getan mephistopheles das ist ein wunderbarer gruß die kühnsten klettrer sind konfus faust schon rauscht ein bach zu bächen mächtig nieder aus schluchten kehren sie gedoppelt wieder ein strom nun wirft den bogenstrahl auf einmal legt er sich in flache felsenbreite und rauscht und schäumt nach der und jener seite und stufenweise wirft er sich ins tal was hilft ein tapfres heldenmäßiges stemmen die mächtge woge strömt sie wegzuschwemmen mir schaudert selbst vor solchem wilden schwall mephistopheles ich sehe nichts von diesen wasserlügen nur menschen augen lassen sich betrügen und mich ergötzt der wunderliche fall sie stürzen fort zu ganzen hellen haufen die narren wähnen zu ersaufen indem sie frei auf festem lande schnaufen und lächerlich mit schwimmgebärden laufen nun ist verwirrung überall die raben sind wiedergekommen ich werd euch bei dem neuen meister loben wollt ihr euch nun als meister selbst erproben so eilet zu der glühnden schmiede wo das gezwergvolk nimmer müde metall und stein zu funken schlägt verlangt weitläufig sie beschwatzend ein feuer leuchtend blinkend platzend wie man's im hohen sinne hegt zwar wetterleuchten in der weiten ferne blitzschnelles fallen aller höchster sterne mag jede sommernacht geschehn doch wetterleuchten in verwornen büschen und sterne die am feuchten boden zischen das hat man nicht so leicht gesehn so müßt ihr ohn euch viel zu quälen zuvorderst bitten dann befehlen raben ab es geschieht wie vorgeschrieben mephistopheles den feinden dichte finsternisse und tritt und schritt ins ungewisse irrfunkenblick an allen enden ein leuchten plötzlich zu verblenden das alles wäre wunderschön nun aber braucht's noch schreckgetön faust die hohlen waffen aus der säle grüften empfinden sich erstarkt in freien lüften da droben rassels klappert's lange schon ein wunderbarer falscher ton mephistopheles ganz recht sie sind nicht mehr zu zügeln schon schalz von ritterlichen prügeln wie in der holden alten zeit armschienen wie der beine schienen als guelfen und als giebellinen erneuen rasch den ewigen streit fest im ererbten sinne wöhnlich erweisen sie sich unversöhnlich schon klingt das tosen weit und breit zuletzt bei allen teufelsfesten wirkt der parteihass doch zum besten bis in den allerletzten graus schallt wieder widerwärtig panisch mitunter grell und scharf satanisch erschreckend in das tal hinaus kriegstumult im orchester zuletzt übergehend in militärisch heitre weisen vierter akt auf dem vorgebirg faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe vierter akt des gegen kaisers zählt thron reiche umgebung habe bald eilebeute eilebeute so sind wir doch die ersten hier habe bald kein rabe fliegt so schnell als wir eilebeute o welch ein schatz liegt hier zuhauf wo fang ich an wo hör ich auf habe bald steht doch der ganze raum so voll weiß nicht wozu ich greifen soll eilebeute der teppich wär mir eben recht mein lager ist oft gar zu schlecht habe bald hier hängt von stahl ein morgenstern dergleichen hätt ich lange gern eilebeute den roten mantel gold gesäumt so etwas hatt ich mir geträumt habe bald die waffe nehmend damit ist es gar bald getan man schlägt ihn tot und geht voran du hast so viel schon aufgepackt und doch nichts rechtes eingesagt den plunder lass an seinem ort nehm eines dieser kistchen fort dies ist des heers beschiedner sold in seinem bauche lauter gold eilebeute dies hat ein mörderisch gewicht ich hebe es nicht ich trag es nicht habe bald geschwinde duckt dich musst dich bücken ich huck dir's auf den starken rücken eilebeute o weh o weh o weh nun ist's vorbei die last bricht mir das kreuz entzwei das kistchen stürzt und springt auf habe bald da liegt das rote gold zuhauf geschwinde zu und raff es auf eilebeute kauert nieder geschwinde nur zum schoß hinein noch immer wird's zur gnüge sein habe bald und so genug und eile doch sie steht auf o weh die schürze hat ein loch wohin du gehst und wo du stehst verschwenderisch die schätze sähst trabanten unseres kaisers was schafft ihr hier am heiligen platz was kramt ihr in dem kaiserschatz habe bald wir trugen unsere glieder feil und holen unser beute teil in feindes zelten ist's der brauch und wir soldaten sind wir auch trabanten das passet nicht in unsern kreis zugleich soldat und diebsgeschmeiß und wer sich unserm kaiser naht der sei ein redlicher soldat habe bald die redlichkeit die kennt man schon sie heißet kontribution ihr alle seid auf gleichem fuß gib her das ist der handwerksgruß mach fort und schleppe was du hast hier sind wir nicht willkommner gast ab erster trabant sag warum gabst du nicht sogleich dem frechen kerl einen backenstreich zweiter ich weiß nicht mir verging die kraft sie waren so gespensterhaft dritter mir ward es vor den augen schlecht da flimmert es ich sah nicht recht vierter wie ich es nicht zu sagen weiß es war den ganzen tag so heiß so bänglich so beklommen schwül der eine stand der andere fiel man tappte hin und schlug zugleich der gegner fiel vor jedem streich vor augen schwebt es wie ein flor dann summt's und saust's und zicht im ohr das ging so fort nun sind wir da und wissen selbst nicht wie's geschah kaiser mit vier fürsten treten auf die trabanten entfernen sich kaiser es sei nun wie ihm sei uns ist die schlacht gewonnen des feinds zerstreute flucht im flachen feld zerronnen hier steht der leere thron verräterischer schatz von teppichen umhüllt verengt umher den platz wir ehrenvoll geschützt von eigenen trabanten erwarten kaiserlich der völker abgesandten von allen seiten her kommt frohe botschaft an beruhigt sei das reich uns freudig zugetan hat sich in unsern kampf auch gaukelei geflochten am ende haben wir uns nur allein gefochten zufälle kommen ja den streitenden zu gut vom himmel fällt ein stein dem feinde regnet's blut aus felsenhöhlen tönt's von mächtigen wunderklängen die unsere brust erhöhen des feindes brust verengen der überwundne fiel zu stets erneutem spott der sieger wie er prangt preist den gewognen gott und alles stimmt mit ein er braucht nicht zu befehlen herrgott dich loben wir aus millionen kehlen jedoch zum höchsten preis wend ich den frommen blick das selten sonst geschah zur eigenen brust zurück ein junger muntrer fürst mag seinen tag vergeuden die jahre lehren ihn des augenblicks bedeuten deshalb denn ungesäumt verbinde ich mich sogleich mit euch vier würdigen für haus und hof und reich zum ersten dein wahr o fürst des heers geordnet kluge schichtung so dann im hauptmoment heroisch kühne richtung im frieden wirke nun wie es die zeit begehrt erzmarschall nenn ich dich verleihe dir das schwert erzmarschall dein treues heer bis jetzt im inneren beschäftigt wenn's an der grenze dich und deinen thron bekräftigt dann sei es uns vergönnt bei festes drang im saal geräumiger vaterburg zu rüsten dir das mahl blank trag ich's dir dann vor blank halt ich dir's zur seite der höchsten majestät zu ewigem geleite kaiser zum zweiten der sich als tapfer mann auch zart gefällig zeigt du sei erzkämmerer der auftrag ist nicht leicht du bist der oberste von allem hausgesinde bei deren innerm streit ich schlechte diener finde dein beispiel sei fortan in ehren aufgestellt wie man dem herrn dem hof und allen wohl gefällt erzkämmerer des herren großen sinn zu fördern bringt zu gnaden den besten hülfreich sein den schlechten selbst nicht schaden dann klar sein ohne list und ruhig ohne trug wenn du mich herr durchschaust geschieht mir schon genug darf ich die fantasie auf jenes fest erstrecken wenn du zur tafel gehst reich ich das goldne becken die ringe halt ich dir damit zur wonne zeit sich deine hand erfrischt wie mich dein blick erfreut kaiser zwar fühl ich mich zu ernst auf festlichkeit zu sinnen doch sei's es fordert auch freimütiges beginnen zum dritten dich wähl ich zum erztruch seß also sei fortan dir jagd geflügelhof und vorwerk untertan der lieblingsspeise wahl laß mir zu allen zeiten wie sie der monat bringt und sorgsam zubereiten streng fasten sei für mich die angenehmste pflicht bis vor dich hingestellt dich freut ein wohlgericht der küche dienerschaft soll sich mit mir vereingen das ferne beizuziehn die jahrszeit zu beschleungen dich reizt nicht fern und früh womit die tafel prangt einfach und kräftig ist's wonach dein sinn verlangt kaiser zum vierten weil unausweichlich hier sich's nur von festen handelt so sei mir junger held zum schenken umgewandelt erz schenke sorge nun daß unsre kellerei aufs reichlichste versorgt mit gutem weine sei du selbst sei mäßig laß nicht über heiterkeiten durch der gelegenheit verlocken dich verleiten erz schenke mein fürst die jugend selbst wenn man ihr nur vertraut steht eh man sich's versieht zu männern auferbaut auch ich versetze mich zu jenem großen feste ein kaiserlich buffet schmück ich aufs allerbeste mit prachtgefäßen gülden silbern allzumal doch wähl ich dir voraus den lieblichsten pokal ein blank venedig glas worin behagen lauschet des weins geschmack sich stärkt und nimmermehr berauschet auf solchen wunderschatz vertraut man oft zu sehr doch deine mäßigkeit du höchster schützt noch mehr kaiser was ich euch zugedacht in dieser ernsten stunde vernahm dir mit vertrauen aus zuverlässgem munde des kaisers wort ist groß und sichert jede gift doch zur bekräftigung bedarf's der edlen schrift bedarf's der signatur die förmlich zu bereiten seh ich den rechten mann zu rechter stunde schreiten der erzbischof erzkanzler tritt auf kaiser wenn ein gewölbe sich dem schlußstein anvertraut dann ist's mit sicherheit für ew'ge zeit erbaut du siehst vier fürsten da wir haben erst erörtert was den bestand zunächst von haus und hof befördert nun aber was das reich in seinem ganzen hegt sei mit gewicht und kraft der fünfzahl auferlegt an ländern sollen sie vor allen andern glänzen deshalb erweitre ich gleich jetzt des besitztums grenzen vom erbtheil jener die sich von uns abgewandt euch treuen sprech ich zu so manches schöne land zugleich das hohe recht euch nach gelegenheiten durch anfall kauf und tausch ins weitre zu verbreiten dann sei bestimmt vergönnt zu üben ungestört was von gerecht samen euch landesherrn gehört als richter werdet ihr die endurtheile fällen berufung gelte nicht von euern höchsten stellen dann steuer zins und beet lehn und geleit und zoll berg salz und münzregal euch angehören soll denn meine dankbarkeit vollgültig zu erproben hab ich euch ganz zunächst der majestät erhoben erzbischof im namen aller sei dir tiefster dank gebracht du machst uns stark und fest und stärkest deine macht kaiser euch fünfen will ich noch erhöhtre würden geben noch leb ich meinem reich und habe lust zu leben doch hohe ahnen kette zieht bedächtigen blick aus rascher strebsamkeit ins drohende zurück auch werde ich seinerzeit mich von den teuren trennen dann sei es eure pflicht den folger zu ernennen gekrönt erhebt ihn hoch auf heiligen altar und friedlich ende dann was jetzt so stürmisch war erzkanzler mit stolz in tiefster brust mit demut an gebärde stehn fürsten dir gebeugt die ersten auf der erde solang das treue blut die vollen adern regt sind wir der körper den dein wille leicht bewegt kaiser und also sei zum schluß was wir bisher betätigt für alle folgezeit durch schrift und zug bestätigt zwar habt ihr den besitz als herren völlig frei mit dem beding jedoch dass er unteilbar sei und wie ihr auch vermehrt was ihr von uns empfangen es sollt der ältste sohn in gleichem maß erlangen erzkanzler dem pergament alsbald vertrau ich wohlgemut zum glück dem reich und uns das wichtigste statut reinschrift und sieglung soll die kancelei beschäftgen mit heilger signatur wirst du's der herr bekräftgen kaiser und so entlass ich euch damit den großen tag gesammelt jedermann sich überlegen mag die weltlichen fürsten entfernen sich erzbischof bleibt und spricht pathetisch der kanzler ging hinweg der bischof ist geblieben vom ernsten warnegeist zu deinem ohr getrieben sein väterliches herz von sorge bangt um dich kaiser was hast du bängliches zur frohen stunde sprich erzbischof mit welchem bittern schmerz find ich in dieser stunde dein hochgeheiligt haupt mit satanas im bunde zwar wie es scheinen will gesichert auf dem thron doch leider gott dem herrn dem vater papst zum hohn wenn dieser es erfährt schnell wird er sträflich richten mit heilgem strahl dein reich das sündge zu vernichten dennoch vergaß er nicht wie du zur höchsten zeit an deinem krönungstag den zauberer befreit von deinem diadem der christenheit zum schaden traf das verfluchte haupt der erste strahl der gnaden doch schlag an deine brust und gib vom freveln glück ein mäßig schärflein gleich dem heiligtum zurück den breiten hügelraum da wo dein zelt gestanden wo böse geister sich zu deinem schutz verbanden dem lügenfürsten du ein horchsam ohr geliehn den stifte fromm belehrt zu heiligem bemühn mit berg und dichtem wald so weit sie sich erstrecken mit höhen die sich grün zu steter weide decken fischreichen klaren sehen dann bächlein ohne zahl wie sie sich eilig schlängelnd stürzen ab zu tal das breite tal dann selbst mit wiesen gauen gründen die reue spricht sich aus und du wirst gnade finden kaiser durch meinen schweren fehl bin ich so tief erschreckt die grenze sei von dir nach eignem maß gesteckt erzbischof erst der entweite raum wo man sich so versündigt sei also bald zum dienst des höchsten angekündigt behende steigt im geist gemäuer stark empor der morgensonne blick erleuchtet schon das chor zum kreuz erweitert sich das wachsende gebäude das schiff erlenkt erhöht sich zu der gläubgen freude sie strömen brünstig schon durchs würdige portal der erste glockenruf erscholl durch berg und tal von hohen türmen tönts wie sie zum himmel streben der büßer kommt heran zu neu geschaffenem leben dem hohen weihetag er trete bald herein wird deine gegenwart die höchste zierde sein kaiser mag ein so großes werk den frommen sinn verkündgen zu preisen gott den herrn so wie mich zu entsündgen genug ich fühle schon wie sich mein sinn erhöht erzbischof als kanzler fördre ich nun schluß und formalität kaiser ein förmlich dokument der kirche das zu eignen du legst es vor ich will's mit freuden unterzeichnen erzbischof hat sich beurlaubt kehrt aber beim ausgang wieder um dann widmest du zugleich dem werke wie's entsteht gesamte landsgefälle zehnten zinsen beet für ewig viel bedarfs zu würdger unterhaltung und schwere kosten macht die sorgliche verwaltung zum schnellen aufbau selbst auf solchem wüsten platz reichst du uns einiges gold aus deinem beuteschatz daneben braucht man auch ich kann es nicht verschweigen entferntes holz und kalk und schiefer und dergleichen die fuhren tut das volk vom predigtstuhl belehrt die kirche segnet den der ihr zu diensten fährt ab kaiser die sünd ist groß und schwer womit ich mich beladen das leid'ge zaubervolk bringt mich in harten schaden erzbischof abermals zurückkehrend mit tiefster verbeugung verzeih o herr es ward dem sehr verrufnen mann des reiches strand verliehn doch diesen trifft der bann verleihst du reuig nicht der hohen kirchen stelle auch dort den zehnten zins und gaben und gefälle kaiser verdrießlich das land ist noch nicht da im meere liegt es breit erzbischof wer's recht hat und geduld für den kommt auch die zeit für uns mög euer wort in seinen kräften bleiben ab kaiser allein so könnt ich wohl zunächst das ganze reich verschreiben ende von vierter akt faust der tragödie zweiter teil von johann wolfgang von goethe fünfter akt offene gegend diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz ja sie sind's die dunkeln linden dort in ihres alters kraft und ich soll sie wiederfinden nach